Abschnitt 1 aus Immer mutig Dies ist eine LibriFox-Aufnahme. Alle LibriFox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es auf LibriFox.org Immer mutig Von Paul Scherbart Rahmenerzählung 1 Ich hatte mich verstiegen. Und das kam mir so selbstverständlich vor. So musste es kommen. Jetzt konnte ich nicht mehr weiter. Rauf ging's nicht mehr und runter auch nicht. Allerdings runter wär's wohl gegangen. Runter kommen kann man immer. Aber die Sache hatte einen Haken. Neben mir ging's hinunter in die Tiefe. Da hätte ich mich kopfüber hineinstürzen können. Doch bei dem Sturz wäre mir wohl der Atem vergangen. Und mein Körper wäre wohl zu Brei geworden. Ich befand mich in einem Gebirge, das aus hartem Stein bestand. Es tat mir schon leid, dass ich so rücksichtslos immer höher gestiegen war. Ich starrte die glatte Felswand vor mir nicht sehr geistreich an. In die grausige Tiefe wagte ich nicht hinabzublicken, denn ich glaubte nicht ganz schwindelfest zu sein. Und siehe, da hob sich vor mir in der glatten Felswand eine Platte heraus und schob sich zur Seite. Und ich erblickte in der entstandenen Öffnung ein kleines Nilpferd, das kaum halb so groß war wie ich selbst. »Na, Onkelchen«, sagte das Nilpferd, »wohin willst du?« »Ich habe mich verstiegen«, erwiderte ich traurig. »Das merkt ein Pferd«, rief da das Nilpferdchen, »tritt nur näher.« »Oder, willst du abstürzen?« »Nein, nein«, sagte ich schnell. Und ich folgte dem kleinen Tier, das eine Lampe anzündete und mich durch einen Felsengang führte. Nach ein paar Augenblicken stand ich in einem sauberen Felsensaal. Oben in den hohen schwarzen Gewölben brannten weiße Ampeln aus Milchglas, Birnenform hatten die Ampeln, die Stängel hingen unten als dicke Schnüre. Jetzt erst bemerkte ich, dass das kleine Nilpferd, das wie ein Mensch auf den Hinterbeinen ging, einen dunkelblauen Flanellrock anhatte, der ließ nur den Kopf und die vier Füße frei. »Nimm Platz«, sagte das Nilpferd, und es setzte sich auf einen Schaukelstuhl. Ich setzte mich neben dem großen grünen Ofen auf eine Holzbank. Eine dunkelgraue Plüschdecke war über den ganzen Fußboden gespannt. Von Möbeln sah man nicht viel, es schien eine Art Empfangsraum zu sein. Es war mir aber außerordentlich gleichgiltig, wo ich mich befand. Ich war müde und abgespannt und durchaus nicht froh über meine Rettung. »Dir ist wohl nicht ganz wohl«, sagte das Nilpferdchen nach einer Weile. Und ich erwiderte hastig, »wenn das nicht stimmt, dann weiß ich nicht mehr, wie viel dreimal drei ist.« »Die Antwort«, flüsterte mein Retter, »ist von einer geradezu seltsamen Bestimmtheit.« Ich starrte den hohen grünen Ofen an und war stumm wie ein Stockfisch. Wir hörten im Hintergrund langsam eine große Uhr ticken und rührten uns nicht. So mochten wir wohl eine gute halbe Stunde gesessen haben, als das Nilpferdchen leise fragte, »Hast du vielleicht ein Manuskript bei dir, das recht traurig stimmt? Du hast doch sonst immer Manuskripte bei dir.« Ich drehte den Kopf langsam um, sah das Nilpferdchen groß an und sagte unsicher, »Woher weißt du denn, dass ich sonst immer Manuskripte bei mir habe?« Da sprang das Nilpferdchen von seinem Schaukelstuhl auf und hopste im Felsensaal herum und rief laut, »Er muss sich doch wundern! Er muss sich doch wundern! Dass ein redendes Nilpferdchen ihn gerettet hat, das wundert ihn nicht. Aber dass das Tierchen so viel weiß, das wundert ihn.« Und dann sprang das kleine Vieh ganz dicht an meine Seite und sprach im tiefsten Bass, »Ich freue mich ganz eklig, dass du dich noch wunderst. Leute, die sich noch wundern können, sind noch nicht ganz tot. Und dass du noch nicht ganz tot bist, das ist sehr gut. Denn, wärest du ganz tot, so hätte ich's bedauern müssen, dich gerettet zu haben. Leichen rettet man doch nicht.« Ich blickte dem Nilpferdchen ins Gesicht und wunderte mich jetzt, dass es so gut reden konnte. Und ich fragte leise und höflich, »Was soll ich tun?« »Gib mir«, antwortete das Tier, »eine Geschichte zu lesen, die recht traurig stimmt.« Da suchte ich denn in meinen Taschen und blätterte in all meine Sachen, schüttelte oft den Kopf und gab dem freundlichen Nilpferd schließlich eine Geschichte, die mir in diesem Falle zu passen schien. Das kleine Tier setzte sich eine blaue Brille auf, ging mit meinen Blättern wieder zum Schaukelstuhl, ließ sich auf diesem vorsichtig nieder und las. Ende von Abschnitt 1 Abschnitt 2 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Lichtwunder Nacht Nacht Lauter dunkle schwarze Räume Ich schwebe so dahin und weiß nicht, wo ich bin, aber ich schwebe in der unendlichen Finsternis ruhig weiter. Da zuckt was in der Ferne auf, ein kleines Pünktchen Licht, und nun weiß ich, wo ich mich befinde. Ich fliege durch jene große Nachtkugel, die weit hinter dem leeren Raume mitten im großen Lichtmeere schwimmt, das in jedem Atome so hell ist, wie eine echte Sonne ohne dunklen Kern. Es gibt im Lichtmeere viele hohle Nachtkugeln, aber meine Nachtkugel ist die dunkelste. Und doch, es ist nicht alles so dunkel, wie's aussieht. Da drüben, der Lichtpunkt, wird immer größer. Und jetzt schießen zwei feine Lichtkegel, die so schwanken, an mir vorüber. Und in den Lichtkegeln? Lichtwunder! Da fängt es gleich zu leben an. Milliardenzierliche Flügelchen glitzern und flimmern und leben, Einen kurzen, aber seligen Lichttag. Und nachdem schwebe ich wieder in der unendlichen Finsternis. Es dauert aber nicht lange, und von neuem schießt aus einem Spalt der Kugelschale Ein linsenförmiger Lichtstreifen, breit wie ein Schwert. Und wie vorhin lebt gleich in dem Lichtstrahl was auf. Eine wilde Weltenjagd, unzählige kleine schillernde Blasen. Diesmal sind's lauter Welten mit edelstem Weltgewürm. So ist das Dasein im großen Reiche der Nacht. Es wird immer wieder hell. Und die Lichtstrahlen erzeugen mit immer wieder frischer Kraft unzählige Lichtwunder. Engel und Sterne, Fledermäuse und Paradiesvögel, Diamanten und Weltgestalten in immer neuer Lichtwunderform. Ich weiß, unsere Augen könnten das Lichtmeer draußen nicht ertragen. Wir würden draußen erblinden. Daher die schützende Kugelschale. Aber unsere Augen sind nicht schlechte Augen. Sie sind nur so fein und empfindlich, dass die dämpfende Nacht die feinen empfindlichen Augen immer wieder stärken muss. Zum Genuss der ewigen Lichtwunder in der Nachtkugel. Augen, die draußen das Lichtmeer ohne Schaden ansehen können, sind schrecklich grob. Das Nilpferdchen hatte beim Lesen auf jeder der beiden dicken Vorderpfoten eine Pinzette. Und mit den beiden Pinzetten konnte das Tier sehr gewandt meine Blätter halten und umdrehen. Nach der Lektüre fächelte sich das Tier vom Strande des heiligen Nil mit meinen Blättern ein wenig Kühlung zu und sagte leise, Das war so schmerzlich gerade nicht. Denn der Wert der Dunkelheit wird ja auch gleich im richtigen Lichte gezeigt. Hast du nicht eine längere Sache, die wenigstens schmerzlich endet? Mir scheint. Doch davon nachher. Ich suchte wieder in meinen Taschen. Und dann ließ ich das kluge Nilpferd dies hier lesen. Ende von Abschnitt 2 Abschnitt 3 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese Libri-Fox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die wilde Kralle Ein Raketenscherzo Ich kletterte immer höher. Es ging ja so leicht. Die Astknorren waren nicht zu dick und nicht zu dünn, gerade so recht. Aber die Spitze der Tanne konnte ich nicht erreichen, so eifrig ich auch klettern mochte. Es war doch ein schrecklich hoher Baum. Er war bedeutend höher, als ich dachte. Einmal, als ich runter sah, kam mir's so vor, als wäre die Erde unten längst unsichtbar geworden. So hoch im Weltall zu sein, so hoch im Weltall zu sein erschien mir da ein stolzes Vergnügen zu sein. Ringsum kein anderer Baum. Kein Stück Erde, kein Stück Wasser, nur Himmel. Nichts als Himmel, mit unzähligen seligen Sternen. Mit stiller Andacht starte ich in den großen Himmel. Und der Himmel schien mir plötzlich so eng und begrenzt, wie eine kleine Dorfkirche. Da knisterte was unter mir. Ich weiß nicht mehr genau, wie's war. Ich sah nur allmählich, vor mir, an der sternbestickten Himmelsdecke, eine weißschimmernde Riesenkralle zitternd emporsteigen. Und die Riesenkralle krallte sich in die sternbestickte Himmelsdecke fest und riss ein großes, unregelmäßiges Loch hinein. Die Eckfetzen flatterten steif ab, als wenn ein starker Wind durch das Loch mich anbliese. Und ich schaute durch die flatternden Eckfetzen in eine andere Welt, die größer ist als unsere kleine Dorfkirchenwelt. Dort hinten, weit hinter unserem Fixsternhimmel, war der Hintergrund tiefschwarz und unendlich tief. Und in der Mitte dieser anderen Unendlichkeit stiegen langsam zwei goldene Riesenraketen empor, die aus lauter goldenen Sonnen bestanden. Sie perlten immer höher, wie langsam aufsteigende Riesenfontänen. Aber die Raketen gehen nicht grad in die Höhe. Sie biegen sich nach allen Seiten wie alte Baumstämme, die oft vergeblich nach dem Lichte streben. Und sie werden immer größer. Und sie bekommen wie die Baumstämme Äste. Die rechts sich aufreckende Rakete hat keine Ecken. Sie biegt sich, wie Schlangenleiber sich biegen. Die links sich aufreckende Rakete hat jedoch sehr viele Ecken und Kanten wie knorrige Eichen. Es sieht anfänglich alles ganz friedlich aus. Leider darf man keinem Frieden trauen. Die goldenen Sonnenraketen biegen sich vor und zurück, als wenn der Sturmwind an ihnen rüttle. Und bald wird mir es ganz klar, die Raketen stehen sich gegenseitig im Wege. Ich hatte wohl vorher gedacht, dieses Schwanken, Drängen, Schieben und Stuxen wäre nur eine Äußerung der Zärtlichkeit. Mir fiel jedoch zur richtigen Zeit ein, dass ordentlichen Feindschaften ein zärtliches Vorspiel, was ganz Natürliches ist. Die Atmosphäre scheint mir recht heiß zu werden. Die Schlangenrakete dehnt oft ganz beängstigend ihren gierigen Sonnenleib. Und die Eichenrakete schwankt und zittert, wie ein wilder Trotzkopf, der gern seine Wutkrone aufsetzt. Die beiden Ungeheuer stehen sich im Wege. Das ist mir bald völlig klar. Ich nehme Partei für die goldene Eiche, die mir der Schlange an Schlauheit unterlegen zu sein scheint. Der Schlauheit mag ich stets an den Hals. Ich schütze die Dummheit. Also ruf ich laut und ich erschrecke, da mir tausend Echos Der Himmel mag wissen, woher Antworten Höhnend antworten Hei! Jetzt kommen die goldenen Sonnen ordentlich in Bewegung. Das Gold glitzert und zuckt. Die Raketen machen ernst. Das ist keine Zärtlichkeit mehr. Ich recke mich auch. Meine senigen Muskeln schwellen an wie springende Wildbäche im Frühling. Es zittern die Spitzen der weichen und der knorrigen Äste so stark, dass ich mitzittern muss. Und aus den Spitzen fliegen nun blaue, grüne und rote Lichtblasen heraus. Die brennen in dunklen Farben und werden immer größer. Und aus den Lichtblasen schießen in die Nacht gelbe und weiße Lichtkegel, die wie weite Scheinwerfer blitzschnell den Himmel durchfliegen. Von einem Ende zum anderen. Wie rasend. Eine Lichtschlacht. Zwei goldene Milchstraßen liefern sich eine Lichtschlacht. Eine lautlose. Ich muss mich sehr wundern. Himmelwetter, rufe ich wieder ganz laut. Ist denn dahinten auch alles so eng, dass nicht mal zwei Sonnenbäumchen Platz haben? Sind denn sämtliche Weltwinkel zu klein? Über mir höre ich ein heftiges Brummen. Und seltsam hüstelnd antwortet mir eine dunkle Bassstimme. Was weißt du von Weltwinkeln? Tu doch nicht so, als ob du kosmische Größenverhältnisse besser ausrechnen könntest als unser Eins. Die Naseweisheit steht dir nicht gut. Verkrieche dich in der alten Weltpauke. Da ist noch Platz für dich. Ich ducke mich, obwohl ich keinen sehe. Die Raketen kämpfen weiter. Es wird furchtbar lebhaft dahinten. Ich möchte noch mehr sehen. Das Loch in der Himmelswand erscheint mir zu klein. Doch da kommt auch schon die weiß schimmernde Riesenkralle wieder höher und macht das Loch größer. Jetzt kann ich bequemer dem Kampfspiele zuschauen. Die weißen und gelben Lichtkegel flirren immer heftiger. Die roten, grünen und blauen Gasblasen werden mordsmäßig groß und platzen dann. Wie alles, was zu groß wird. Dafür spritzen die Spitzen der weichen und der knorrigen Äste immer wieder neue Blasen hervor, die auch mit weißen und gelben Lichtkegeln herumflirren. Die Schlangenrakete wird offenbar noch schlauer. Sie bedrängt die Eiche wie ein unheimliches Krötenweib. Ich kann's kaum ansehen. Die Schlange wird mit ihren langen Schläuchen, die ihr immer dicker aus dem Leibe herauswachsen und gar nicht mehr was Astartiges haben, so aufgedunsen, so scheußlich groß. Der Hintergrund, von dem sich die Raketen abheben, ist so bunt wie eine riesige, zitternde Opalfläche. Die roten, blauen und grünen Gaskugeln mit den gelben und weißen Lichtkegeln flattern umher, als wenn sie an Weltfön durchbrause. Da kann ich mich nicht mehr halten. Die Schlangenrakete wird von oben bis unten gemein. Das ist die ewige Niedertracht. Ich möchte der Schlange an den Hals. Eine Kralle möchte ich haben, das schrei ich. Und im selben Augenblick fühl ich, dass die wilde Kralle, die unseren alten, dösigen Dorfkirchenhimmel aufriss, meine wilde Kralle ist. Und mit meiner weißschimmernden Riesenkralle pack ich durchs Loch, mitten in den Schlangenleib rin. Ich will nicht die Schlauheit siegen lassen, brüll ich auf und drück mit meiner wilden Kralle zu, den ganzen Leib der Schlangenrakete entzwei. Doch dabei muss ich, au, schreien. Ich habe mich verbrannt. Horngeruch, widerlicher, steigt mir betäubend in die Nase. Ich sehe nichts mehr. Ich reiße die Hand mit der Kralle aus dem Loche raus, um mich auf meiner Tanne festzuhalten. Aber die Hand mit der Kralle tut mir zu weh und ich kann mich mit der linken allein nicht halten. Und ich falle mit der Kralle. Mich ergriff eine namenlose Wut. Die Schlauheit siegt. Sie ist zu kaltblütig, schrie ich noch. Dabei fiel ich immer tiefer. Ich hielt den Atem an. Indessen, ich fiel trotzdem. Das Horn roch. Brenzlig. Es war mir auch so, als ob der Docht einer alten großen Wachskerze verglimmte, in einer Dorfkirche. Ich fiel. Der Teufel mochte wissen, wohin. Ich glaube, ich fiel in die alte Dorfkirche, unserer gräulich beschränkten Fixsternwelt zurück. Ich fiel immer tiefer, immer tiefer, immer tiefer. Und ich wunderte mich, dass unsere beschränkte Welt so tief sein konnte. Nach der Lektüre dieser Geschichte sprang das Nilpferd wieder sehr erregt von seinem Schaukelstuhl auf und stampfte aufrecht auf den Hinterbeinen in der Stube herum, drehte sich öfters auf dem einen Fuße um sich selbst, wehte mit den Blättern durch die Luft, stellte sich wieder dicht vor mich hin und hielt mir mit wunderbarer Geschwindigkeit eine Rede, ohne mir einen Einwurf zu gestatten. Du musst, sagte es, nicht gleich so schlecht gelaunt werden, wenn Du Dir mal die Finger verbrannt hast. Sieh Dir nur unsere Pfoten an, da sind keine Finger dran, und wir wissen uns doch zu helfen. Die Pinzetten sind noch viel feiner als die Finger. Intelligente Leute müssen sich zu helfen wissen. Du darfst Deine Empfindungen nicht zu ernst nehmen. Wenn schon unsere Gliedmaßen nicht als Realitäten von uns genommen werden wollen, so dürfen wir doch die Empfindungen dieser Gliedmaßen erst recht nicht als reale betrachten. Der Schmerz wird erst dadurch für uns zum Schmerze, dass wir ihn so nennen. Wir können den Schmerz auch als potenzierte Wollust auffassen. Intelligente Leute müssen sich zu helfen wissen. Wenn Dir ein Bein abgehauen wird, so bedenke sofort, dass Dir dieses scheinbare Unglück auch eine große Portion sehr angenehmer Augenblicke verschafft, denn man wird Dich verhätscheln dafür. Glaube mir, es ist nicht alles Pech, was schwarz aussieht. Es tut auch nicht alles weh, was sich krümmt. Intelligente Leute müssen sich zu helfen wissen. Und ich finde, dass Du Dir in Deinen Geschichten sehr wohl zu helfen weißt, denn beim Runterfallen amüsierst Du Dich gleich wieder über die köstliche Tiefe der Dorfkirchenwelt. Merkwürdig ist es nur, dass Du Dir in Deinem Leben nicht zu helfen weißt, denn Deine Minen lassen nicht den geringsten Grad von Heiterkeit erkennen. Dir scheint die Grütze sehr stark verhagelt zu sein. Ich wollte was erwidern, aber das Nilpferd ließ mich nicht zu Worte kommen. Es wollte bloß noch ein paar schmerzliche Manuskripte lesen. Es wollte gleich mehrere haben. Ich gab ihm diese drei. Ende von Abschnitt 3 Abschnitt 4 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese Libri-Fox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Er hatte eine Nachtszene. Er hatte sehr viel getrunken. Das stand fest. Und er hatte sehr lange getrunken. So drei bis vier Tage. Genau wusste man's nicht. Er hatte sich auch geärgert. Natürlich. Wer viel und lange trinkt, hat sich immer geärgert. Das ist nun mal so auf diesem großen Erdball. Und er hatte natürlich keinen Sechser mehr. Das sagten alle, die ihn umstanden. Und die mussten es wissen, denn sie waren dabei gewesen. Er hatte sicher in ihrer Gegenwart die Gurgel durchgeschnitten und war dabei umgefallen, obgleich er sich am Laternenpfahl gehalten hatte. Jetzt lag er da. In der Gosse. Er hatte endlich genug. Er hatte in seinem ganzen Leben niemals genug gehabt. Blut hatte er noch. Das merkten alle, die ihn umstanden und nicht wussten, wie sie ihm helfen sollten. Das Blut floss plätschernd in die Gosse. Die Laterne leuchtete und blitzte in dem roten Blut. Warum hatte er sich die Kehle durchgeschnitten? Ja, warum hatte er? Er hatte das Leben plötzlich dick bekommen. Sich selbst hatte er niemals dick bekommen. Wohl aber das Leben. Er hatte Talent, sagten die Leute. Und bei diesen Worten hatte sich ein Arzt vorgedrängt. Der hatte natürlich sein Verbandzeug nicht bei sich. Aber die Umstehenden hatten Taschentücher. Wer hatte nicht Taschentücher? Er hatte Talent. Ja. Warum hatte er denn Talent? Er hatte einen Vogel. Er hatte mir es ja gesagt. Er hatte nie genug. Jetzt erst hatte er genug. Mit der durchschnittenen Kehle. Ja. Die Kehle. Die Kehle hatte Schuld an allem. Die Kehle. Er hatte eine Kehle. Er hatte eine Kehle. Lautlos wälzte sich eine Wolke die Straße entlang. Und in der Wolke saß ein Fleischer mit einem ellenlangen Messer. Der Fleischer hatte ein Messer, aber keine Kehle dazu. Mein Freund hatte eine Kehle. Er hatte jetzt genug. Aber er hatte trotzdem kein Talent. Ich weiß das ganz genau. Er hatte wieder zu viel getrunken. Er hatte... Ende von Abschnitt 4 Abschnitt 5 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Der große Kampf Ein Dualistikum Langsam fallen glühende Sonnen in die schwarze Nacht und machen alles hell. Und dann kommt der Erzengel Michael mit seinem langen Schwert. Mächtige Eisenmassen rasseln auf seiner Brust. Die Beinschienen knacken Und die Armschienen platzen beinahe. So schwellen dem Erzengel die Muskeln an. Und dann taucht aus dunklen Wolken der Kopf des Drachensatans heraus. Aber dessen Augen sind nicht leuchtend wie die des Michael. Des Drachensatans Augen sind so matt. Ich hau' dich zu Brei, brüllt der Michael. Doch der Satan schüttelt den Kopf und sieht dem Engel traurig ins lachende Angesicht. Dein Schwert ist zu kurz, erwidert der müde Satan. Michael funkelt mit den Augen, seine Stahlrüstung kreischt Und das lange Schwert blitzt durch die Wolken. Satan zieht den Kopf ein Und seine ungeheure Körpermasse kommt zum Vorschein. Millionen Welten dicke Schlangenarme winden sich aus den Wolken heraus. Michael schlägt zu Und haut unzählige Schlangenarme ab. Aber die abgeschlagenen Glieder verbinden sich wieder mit dem Drachenrumpf. Und des Erzengels Arm erlarmt. Da kommt der Satans Kopf wieder an die Oberfläche des Rumpfes Und grinst den Engel an wie ein Totenschädel. Der Engel will zuschlagen. Doch er kann das Schwert nicht mehr heben. Seine Arme zittern. Und die Millionen dicker Schlangenarme Umhalsen den eisernen Engel, Sodass es schier erstickt wird. Hör auf, schreit der Engel. Der Satan lässt nach. Die weichen, schlaffen, dicken Schlangenarme Lösen sich von dem Engel los. Und langsam sinkt der Drachensatan zurück. Nächstens kämpfen wir wieder von Neuem, Flüstert höhnisch der müde Teufel. Der Engel stöhnt und schwebt mit hängendem Kopfe davon. Nur ganz allmählich kehrt die Kraft in die zitternden Muskeln zurück. Bunte Wolken nehmen den Engel auf und erfrischen ihn. Langsam steigen starke Marmorsäulen in den Himmel empor. Die Säulen steigen immer höher Und verschwinden zwischen den Sternen. Ende von Abschnitt 5 Abschnitt 6 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese Libri-Fox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die Kummerlotte Die Morgensonne glühte in die Reseda-Büsche, Die vor Lottens Dachfenster blühten. Und sie saß still vor ihrer Nähmaschine Und machte ein trauriges Gesicht. Die Lotte war sonst immer so glücklich gewesen. Früher, als sie so wenig Geld verdiente Und so oft nur Heringe zu Mittag aß. Früher war sie eigentlich stets so recht lustig gewesen. So seelenvergnügt. Das war jetzt alles so anders geworden. Seit drei Tagen war die Lotte Die richtige Kummerlotte geworden. Wie kam das? Die Nähmaschine stand seit drei Tagen still. Und das Unglück? Wie sah's denn aus? Oh, es sah merkwürdig gut aus. Das Unglück. Andere Menschen hätten das Unglück Ein großes Glück genannt. Die arme Lotte hatte geerbt. Zweimal. Zweimal geerbt in drei Tagen. Von einem alten Großonkel hatte sie Zehntausend Taler geerbt. Und von einer Cousine dreihundert Taler. Das war das Unglück. So sah Lottens Unglück aus. Traurig schaute die Kummerlotte ihre Reseda-Büsche an. Ihr traten ganz dicke Tränen in die Augen. Die Leute im Hause schüttelten den Kopf und meinten, Bei dem guten Mädchen sei's da oben nicht ganz richtig. Dumme Trine, riefen die beiden heiratsfähigen Töchter des Hauswirts. Kummerlotte, riefen die Gassenjungen. Sie aber sagte nichts dazu. Sie gab keine Erklärung. Sie seufzte und schloss sich ein. Da saß sie nun am Fenster in der Morgensonne und grübelte. Das Geld ist mein Unglück, flüsterte sie immer wieder. Solange ich kein Geld hatte, meinte sie so recht vergrämt, War ich immer frisch und jung. Doch wie das Geld kam, war meine Jugend fort. Muss ich da nicht traurig sein? Kann mir das Geld das traurige Gefühl ersticken? Ach ja, es ist nicht angenehm, wenn man merkt, dass man alt geworden ist. Es kam so plötzlich, als ich nicht mehr arbeiten brauchte und über alles nachdachte. Sie nahm ihren Wandspiegel und betrachtete Kummer voll ihr Gesicht. Alt sah sie eigentlich noch nicht aus. Und doch, sie fühlte, dass sie's war. Niemand verstand die Kummerlotte. Sie aber verstand sich. Und abermals sprang das Nilpferdchen auf, Trampelte wild im schwarzen Felsensaale herum Und hielt dann wieder eine Rede. Onkelchen, sagte es, Über die Vorteile, die die Armut bietet, Ist schon so viel gesagt worden, Dass es bald wirklich Not tut, Die Vorzüge des Reichtums zu verteidigen Und ein bisschen in Schutz zu nehmen. Die reichen Leute bedauern sich schon ein wenig zu viel. So furchtbar schlimm ist der Reichtum doch auch nicht. Wenn die Verherrlichung der Armut so große Dimensionen annimmt, So brauchen wir uns nicht zu wundern, Wenn sich schließlich die bedauernswerten Geldbesitzer zusammentun Und sich gegen die protzenhafte, Alles unterdrückende Macht der armen Leute empören. Das gäbe dann eine nette Bescherung. Das wäre eine schöne Revolution. Wer die Verhältnisse in Europa so gut kennt wie ich, Wird eine solche Revolution gar nicht für unmöglich halten. Das Ridiküle ist tatsächlich das Modernste. Manche Leute, Denen das Verschleiern und Umdrehen zur Gewohnheit geworden ist, Verdrehen die Dinge so lange, Bis sie selber verdreht werden. Die Reichen sind wirklich auf das Glück der Armen Viel neidischer als man glaubt. Und demnach ist es wohl geboten, Den Kurs der sozialen Poesie wieder etwas zu ändern. Doch davon brauchen wir eigentlich nicht so viel zu reden. Wichtiger ist ein Teufel der Lebensmüdigkeit, Der Gurgeln abschneidet Und sich selber nichts abschneiden lässt. Ich wollte wieder was sagen, Doch das kleine Tier fuhr eifrig fort. Bedenke, dass die einfache tierische Lust Bloß ein einfacher Lebensreizer ist, Der nur einfachen Lebewesen Zum Weiterleben genügenden Anreiz verschafft. Wer nur ein bisschen höher hinaus will, Wird durch die einfachen Lebensreizer Wie da sind Schinken, Champagner, Chansonette, Leberwurst und Paprika Nicht am Leben erhalten. Der Höhere Wendet sich an Kunstplätze ernster Güte, An Philosophie Und überirdische Herrlichkeit. Diese letzteren Dinge ziehen schon mehr an. Indessen Rückfälle in die gewöhnliche Schinkenlust Kommen immer wieder vor. Und wenn diese Rückfälle zu oft vorkommen, So wird der Weg zum Höheren zu mühsam Und das arme Lebewesen steht dann zwischen zwei Bündeln Und verhungert beinahe. So ungefähr gelangt die Lebensmüdigkeit In unserer Erscheinungswelt. Das eine genügt nicht Und das andere ist nicht zu erreichen. Ich spreche, wie du merken wirst, Ganz wie deinesgleichen, nicht wahr? Naja, nun muss man aber doch, Wenn man ein bisschen vernünftig ist, Zugeben, dass man nicht so ohne weiteres Zwei Herren dienen kann. Entweder man steigt, so gut man kann, Über die simplen Lustspäße hinweg in die Höheren hinein. Oder, ja, da liegt der Hase im Pfeffer. Wenn man mal angefangen hat, Über das Simple hinüber zu steigen, So wird man im Simplen nie wieder die Befriedigung finden, Die Hinz und Kunsterin zu finden vermögen. Ja, ja, die Mutter Natur hält es doch für gut, Leute, die was werden könnten, Mit einer kleinen Zwangserziehung zu beglücken. Und wenn's auch wehtun sollte. Was ist also die große Müdigkeit? Sie entsteht, wenn man Spießerglück will Und doch zu Sternenglück erzogen werden soll. Es gibt auch höhere Wesen, Die sich zugunsten noch höherer Lebensreizer Auch das Sternenglück abgewöhnen müssen. Und so weiter Immer höher Mit Grazie Ad Infinitum Rede nicht, Onkelchen Denke darüber nach Und ich tat's Und dann wollte das Kleine wieder was lesen Und ich fand gar nichts Rechtes Mir genügten meine Sachen plötzlich nicht mehr Was mir sehr schmerzhaft war Doch schließlich gab ich zögernd wiederum drei Sachen raus Ende von Abschnitt 6 Abschnitt 7 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei Und in öffentlichem Besitz Noahs Glück Die Leute denken immer Sagte Noah, als er seine Barke vollgepackt hatte Ich hätte das Reisen so gern Das ist aber gar nicht wahr Es gefällt mir hier überall nicht Und daher reise ich Das ist die ganze Geschichte Mit diesen Worten stieg Noah in seine Barke Diesmal war's eine Luftbarke Und mit der Luftbarke Fuhr er rasch in den freien Äther hinaus An Mond und Sonne vorbei In die große Sternenwelt Und bald war Noah jenseits von unserem Milchstraßensystem Er war also schon recht weit gefahren Und seine Frau wunderte sich schon Doch Noah fuhr noch weiter Er steuerte auf einen großen Nebelfleck zu Der aus lauter Pilzsternen bestand Aus sehr vielen bunten Und mannigfach geformten Pilzsternen Und Noah fuhr mit seiner Barke Hinter den Nebelfleck Und begann dann plötzlich Ein lustiges Liedchen zu pfeifen Da kamen Noahs sämtliche Anverwandte Aufs Deck hinauf Und lachten Jetzt sind wir endlich so weit Rief der alte Noah mit seiner hellen Geisterstimme Und Noahs Frau fragte ihren Mann Na, bist du jetzt glücklich? Jawohl, rief der alte Noah Jetzt bin ich vollkommen glücklich Hier können wir bleiben Die Pilzsterne sind undurchsichtig Und von dem Milchstraßensystem In dem sich die alte Erde dreht Werden wir nimmermehr was sehen können Das ist mein Gut Riefen alle Und Noah pries sein Glück Und Noahs Anverwandte lachten Mitsamt seiner Frau Noah jedoch weinte vor Freude So groß war sein Glück Und die Pilzsterne blieben undurchsichtig Für alle Ewigkeit Und Noahs Luftbarke blieb fest verankert Die Bewohner der Luftbarke sahen woanders hin Und Noah pries sein Glück tagtäglich hundertmal Und konnte sich viele Billionen Jahre gar nicht beruhigen So sehr freute er sich Über die totale Unsichtbarkeit jenes Milchstraßensystems In dem sich jener Erde, genannte Stern, bewegte Da kam eines Nachts ein kluger Vogel an der Barke vorbeigeflogen Sah den Noah und sprach rätselig Noah, das ganze Milchstraßensystem, von dem du nichts mehr hören und sehen willst Existiert ja gar nicht mehr Flieg nur um die Ecke deines Nebelflecks herum Da wirst du Augen machen Noah löste vorsichtig die Anker und fuhr ganz sachte Ohne dass die Schläfer und die Schläferinnen unten in den Kajüten was bemerkten Um die Ecke seines Nebelflecks rum Und fiel vor Schreck rücklings aufs Deck Ein kolossaler Weltdrache füllte die ganze Gegend Und glotzte den Noah mit Millionen Augen so eklig an Dass dem Armen ganz plümerant zumute wurde Doch der Drache sagte noch einer Weile höchst gemütlich Lieber Noah Ich habe soeben siebenmal siebenundsiebzigtausend Milchstraßensysteme verspeist Glaubst du da, dass ich noch Appetit haben könnte? Und der Drache lächelte sehr blöde und flog empor Und ließ eine weite Leere hinter sich Er hat sich satt gefressen, rief der kluge Vogel Noah sprang auf Drehte rasch seine Barke um Und machte, dass er wegkam Und befestigte die Anker wieder an den alten Stellen hinter dem Pilzsternnebelfleck Niemand auf der Barke erfuhr, was von Noahs nächtlicher Fahrt um die Ecke rum Noah aber pries nicht mehr sein Glück Es kam dem alten Noah für die Folge sein Leben zeitweise komisch vor Sodass er oftmals lächeln musste Und er freute sich nun, dass niemand auf der Barke sein Lächeln verstand Die Pilzsterne blieben undurchsichtig Ende von Abschnitt 7 Abschnitt 8 Aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Nebelsterne Sieben Nebelsterne empfanden den Dunst, in dem sie viele Billionen Jahre gelebt hatten Eines Tages als etwas Unerträgliches Aber der Dunst gehörte zu ihnen Er war ein Teil ihres Körpers Der Dunst war die Haut ihres Körpers Abstreifen konnten sie also ihre Dunsthaut nicht so ohne weiteres Sowas können wohl kriechende Schlangen Aber nicht die Nebelsterne Die anderen Sternwelten in der Umgegend hatten keine Dunsthaut Und das ärgerte die Nebelsterne am allermeisten Und das Herz der Nebelsterne ward verbittert Sodass sie ganz gallig wurden und tückischen Gedankenraum gaben Die Nebelsterne wollten den anderen Sternwelten auch so gern Eine unbequeme Dunsthaut anhängen Und was beschlossen da die Bösen Sie beschlossen sich so weit aufzublasen Dass ihr Dunst ihrer gesamten Nachbarschaft zur Empfindung gelangen musste Und die Sieben bliesen sich auf Und der ganzen Nachbarschaft ward unwohl Die anderen Sternwelten, die so lange so klar die Welt durchleuchtet hatten Verloren ihren Glanz Denn der Dunst der Nebelsterne Umzog alles wie ein feiner Rauch Da ward den sieben Bösen so recht vergnügt zumute Jetzt hatten sie nicht mehr allein unter ihrer Dunsthaut zu leiden Aber die anderen Sternwelten wurden ergrimmt Und wollten den Dunst fortblasen Und die anderen Sterngeweide platzten und das Mark verbrannte Und sie schlugte bald die ganze große Weltecke Bei den einigen älteren Sternen die Besinnung wieder Und die Sprachen mit gewaltiger kosmischer Stimme Ungefähr so Haltet ein, Brüder So kann das doch nicht fortgehen Wir gehen ja schließlich dabei sämtlich zugrunde Wir müssen Frieden schließen Wie's auch sei Den Dunst der Nebelsterne werden wir wohl nicht wieder los Aber wir wollen doch versuchen Auch trotz dieses Dunstes wieder froh zu werden Jedenfalls sind wir um eine große Weisheit reicher geworden Wenn uns böse Buben angreifen und belästigen So sollen wir nicht gleich wütend werden Mit der Wut richten wir doch nichts aus Giftigen Dunst bläst man nicht so leicht fort Man tut besser, sich an den giftigen Dunst zu gewöhnen Hört auf mit dem Herumwerfen der großen Weltblöcke Wenn ihr nicht aufhört, gehen wir alle zugrunde Da ging ein leises Murren durch die Weltecke Aber man sah die Nutzlosigkeit des Kampfes ein Und schloss wieder Frieden Alle Sterne suchten danach ihre Wunden So gut es ging wieder zu heilen Die Nebelsterne hatten am meisten gelitten Doch auch sie waren mit der großen Friedenserklärung einverstanden Ihre Dunsthaut verblieb ja in der ganzen Weltecke Das ließ sich nicht mehr ändern Indessen die einstmals hellen Sterne Gewöhnten sich allmählich an den giftigen, lästigen Dunst Und erklärten ihn schließlich für ein höchst interessantes Kosmisches Schleiergebilde Und so beruhigte man sich nach und nach Und dann war's wieder still in der Weltecke Das Leben ist eben in jeder Form erträglich Man darf nur nicht ungeduldig werden Bloß nicht gleich Krieg führen, wenn böse Buben frech werden Die Böse sieben Ja, ja, also lieber ein bisschen Dunst ertragen Das Ertragen können ist viel wertvoller als das Losschlagen können Die Wunden heilen nicht so schnell Bilde sich bloß keiner ein, dass es ein Vergnügen sein könnte Als interessanter Krüppel zu leben An giftigen Dunst aber gewöhnt man sich Das ist nicht so schlimm Brüder, riefen die Sterne Wenn wir weiter nichts zu ertragen brauchen als das bisschen Dunst So können wir immerhin noch ganz glücklich sein Die sieben Nebelsterne ärgerten sich natürlich Über die friedliche Gesinnung ihrer Nachbarschaft nicht wenig Jedoch dieses Mal half ihnen der Ärger nicht viel Sie hatten mit dem Zusammenflicken ihrer Glieder Für die nächsten Billionen Jahre vollauf zu tun Bösewichter müssen Beschäftigung haben Das ist so furchtbar notwendig O ja, diese verfluchten Halunken O trag, so viel du tragen kannst Und sei nie ungemütlich Ende von Abschnitt 8 Abschnitt 9 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Groß 6000 Ellen lang und fast ebenso breit Ist die große Kröte, auf der mein Palast erbaut wurde Vor vielen langen Jahren zog ich ein In den Palast Und die Kröte wandelt nun mit mir durch die große, große Welt Ob die Kröte was von mir weiß? Ach, die Kröte ist so groß Ich bin grausam klein dagegen Natürlich ist es eine Schildkröte Die Kröte, von der ich so viel spreche Wenn bloß diese Schildkröte ein wenig schneller gehen wollte Ich möchte so gerne noch heute ans Ende der Welt gelangen Ans Ende Geh schneller, liebe Kröte Ich möchte ja endlich mal die Größe der ganzen Welt begreifen Oder verstehen Fassen Aber wie soll ich das? Ich kann ja doch nicht ans Ende kommen Denn es gibt ja kein Ende Geh schneller, liebe Kröte Sie will natürlich wieder nicht Was hilft mir da ihre Größe? Alles wird immer größer Und es hilft uns alles nichts Es nützt auch nichts Dass unser Durst immer größer wird Den Weltrand werden wir niemals an unsere Lippen setzen können Ich würde auch den Weltrand zerbeißen Geh schneller, liebe Kröte Nützen zwar tut es nichts Aber mir kommt dann Wenn du dich beeilst Wenigstens die Zeit nicht so maßlos groß vor Ach, du liebe Zeit Kaum hatte das Nilpferd die Lektüre dieser drei Geschichten beendigt Als sich eine Türe knarrend öffnete Und ein zweites Nilpferd aufrecht hereinspazierte Dasjenige, welches mich gerettet hatte Verließ eilfertig seinen Schaukelstuhl und sagte Während es zögernd auf mich zukam Die Herren gestatten wohl, dass ich sie einander vorstelle Herr König Ramses aus Ägypten Herr Dichter Scherbart aus Europa Ich verließ meine Ofenbank Verbeugte mich höflich gegen den neuen Ankömmling und stotterte verlegen Majestät, entschuldigen Doch das kleine Nilpferd lachte und sagte Lass nur das Zeremoniell So wie wir jetzt aussehen Passt es nicht mehr recht für uns Nenn mich ruhig du Und alter Ramses Das genügt Gerne würde ich dir die Hand schütteln Aber ich habe ja keine Übrigens Nennen sich die ägyptischen Könige Die hier wohnen King Da es uns so vielen Spaß macht Dass die Engländer noch immer unser Vaterland regieren Behalte nur Platz Und lege dir gar keinen Zwang auf Da fühlte ich mich aber etwas peinlich berührt Denn ich hielt nun meinen Retter auch für einen ägyptischen King Und sprach dementsprechend Mein Retter lachte jedoch und sprach Ich bin kein King Ich bin der Pyramideninspektor Ribodi Nun machte ich denn doch ein sehr erstauntes Gesicht Und da lachten die Nilpferdchen mit ihren breiten Mäulern so laut Dass es oben in den Gewölben wie Donnergrollen erschallte Er wundert sich doch noch Rief der Pyramideninspektor dazwischen Und ich musste dazu ebenfalls lachen So wie die beiden alten Ägypter Das Lachen erschien mir immer die beste Art zu sein Um schnell über eine peinliche Situation hinwegzukommen Wir setzten uns jetzt alle drei in Schaukelstühle Und der König Ramses sagte gleich ganz offen Lieber Sheabat, Ihren Namen habe ich öfters gehört Aber gelesen habe ich noch nicht eine einzige Zeile von Ihnen Würden Sie nicht so freundlich sein, mir etwas zum Lesen zu geben Damit ich weiß, wie Sie sind? Entschuldige, dass ich dich aus Versehen Sie nannte Aber mir ging plötzlich die Lebensgeschichte eines ägyptischen Priesters durch den Kopf Die acht Geschichten, die ich dem ersten Nilpferdchen gegeben hatte Waren von diesen beiseite gelegt Und es sagte jetzt lächelnd Wobei seine Faustgroßen vor der Zähne leuchteten Onkelchen, knausere nicht Greif in deine Taschen Und hole aus jeder ein neues Manuskript hervor Ich will auch was Neues haben Aber wähle nicht erst lange Gib, was dir zuerst in die Hand kommt Und da bekamen die Herren das folgende Ende von Abschnitt 9 Abschnitt 10 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Platzende Kometen Was ist das? Es wird immer dunkler und so schwül Blitze zucken, aber es donnert nicht Jetzt pfeift es oben So gellend wie Lokomotiven, die Angst haben vorm Tunnel Und nun fliegen Hagelstücke runter Große Hagelstücke und kleine Hagelstücke Sie sind nicht rund Sie sind zackig und kantig Wie schlecht gehauener Zucker Aber Zucker ist das nicht Es schmeckt kühl und herzhaft Und jetzt rauscht es oben in den Wolken Die Wolken jagen blitzschnell vorbei Ein Sturm wirbelt durchs Land Die Bäume brechen ab Die Dachziegel fliegen mit Blumentöpfen Menschenhüten und flatternden Krähen weit weg Ins freie Feld Es hagelt dabei und regnet Der Regen schmeckt so kühl und herzhaft Wie die Hagelstücke Da steckt etwas Seltsames drin In diesem Hagel Und in diesem Regen Die Gelehrten fahren mit ihren Galakutschen Aufs Rathaus Und halten dort lange Reden Alle Gelehrten haben Hagelstücke in der Hand Einige haben noch Flaschen mit dem neuen Regenwasser Die Gelehrten reden ausgezeichnet Und während dem Hagels und Regnets draußen immer stärker Und der Sturm heult Heult Im Rathause erklären die klugen Gelehrten Dass das kein gewöhnlicher Hagel sei Auch kein gewöhnlicher Regen Und sie kosten alle von den Hagelstücken Und trinken das Regenwasser Und sie sagen Da sei ein neuer Stoff drin Im Himmel müsse ein Komet geplatzt sein Es müsse ganz bestimmt ein Komet gewesen sein Kometensalz ist der neue Stoff Er wirkt nur so komisch Wer das neue Salz gekostet hat Dem zieht so was Weiches durch alle Glieder Und die Gedanken werden so einfach Das Kometensalz ist verführerisch wie Alkohol Das Kometensalz brennt aber nicht hinten im Munde Und unten im Leibe Reizt nicht auf Es macht genügsam Still Die Menschen Die Menschen Die das Salz im Magen haben Können bald ihre Gedanken nicht mehr sammeln Es ist den Menschen Als ginge alles fort Und dann bleiben die Menschen stehen Und gehen nicht weiter Ihre Glieder werden steif und hart wie Holz Und der erhobene Arm will nicht mehr runter Die Hand Die den Hut zum Grüßen zog Bleibt mit dem Hute oben in der Luft Allmählich verheilt der Sturm Und das Wetter wird wieder besser Beim hellen Sonnenschein Merkt man aber erst den Umfang der ganzen Geschichte Zehn nasse Soldaten auf dem Übungsplatze vor der Kaserne Stehen auf einem Beine kerzengerade Doch das andere hochgehobene Bein geht nicht runter Eine Bäckersfrau stößt dem einen Soldaten in die Seite Und alle zehn fallen um Wie hölzerne Soldaten aus einer Spielschachtel Die Luft ist wieder still Und die Menschen lecken an dem Kometensalz Das massenhaft die Erde bedeckt Die Tiere lecken auch an dem Kometensalz Und dann bleiben die Menschen und die Tiere nach und nach Sämtlich auf der Straße Und in den Häusern In seltsamen Stellungen stehen Sitzen oder liegen Den Hunden bleibt das Maul offen Die Vögel überschlagen sich in der Luft Fallen mit steifen Flügeln auf die Salzhaufen Und rühren sich nicht mehr Ein Leichenzug steht vor einer Kirche Und kann nicht weiter Die Bäume werden ebenfalls starr Die Trauerbirken und die Trauerweiden verharren in Windstellung Mit weit weggewehten Ästen Als wütete noch immer der große Sturm Und die Luft ist doch so still Und die Menschen und Tiere sind auch so still Als wüssten sie gar nichts mehr zu sagen Ein Schutzmann sitzt auf einer Parkbank Unbeweglich mit einem Strolch zusammen Sie sehen sich unablässig an Ein Regiment dekorierter Nachtwächter Befindet sich vor dem Rathause In konstanter Präsentierstellung Die Kinder sind in der Schule nicht mehr zu hören So ruhig sind sie Und im Rathause Sitzen die Gelehrten wie Wachspuppen da Der Bürgermeister Der Bürgermeister Der das Salz nicht anrührte Schleppt sich müde nach Hause Trinkt im Sorgenstuhl vor seinem Schreibtisch Ein Glas Wasser Und sieht am Ofen seine Frau Sie ist unbeweglich Wie ein abgeschiedener Geist Der Bürgermeister fasst sich an den Kopf Und ruft plötzlich angstvoll Franziska, das ist die neue Zeit Aber er kann den Mund nicht mehr zumachen Das Salz hat auch ihn gepackt Es war im Wasserglase Das furchtbare Kometensalz ist überall In der Residenz sitzt der König auf seinem Throne Und hält immerfort das Zepter Regiert aber nicht Denn alle seine Untertanen sind so steif Wie er selbst Jedoch keinem der Gelähmten geht das Bewusstsein aus Das Gehirn arbeitet bloß etwas langsamer Die Augen behalten ihre Kraft Die Ohren hören Es ist nur nicht viel zu hören Lauter Salzsäulen an allen Ecken und mitten im Wege Lebende Salzsäulen Sie sitzen, als wenn sie unablässig nachdächten Stehen, als hätten sie was vergessen Liegen, als wären sie dabei was Feines zu dichten Und rühren kein Glied Die Oberfläche der ganzen Erde Ist ganz starr geworden Und nach sieben Tagen wird's im Himmel abermals finster Und abermals kommt ein Sturm Und der Sturm wirbelt die Tiere und Menschen durcheinander wie welke Blätter Schornsteinfeger fallen von den Dächern Arbeiter und Soldaten Frauen und Kinder rollen in den Gassen wie Tonnen herum Wobei die Glieder abbrechen Ohne zu bluten Und dann wird's wieder still Und allmählich verändert sich alles Langsam fallen die Häuser ein Die Äste der Bäume fallen ab wie Eiszapfen Säulen platzen Denkmäler und Türme brechen krachend in zwei Und dann sickert ein dunkler Staub auf die Erde hernieder Der dunkle Staub bedeckt alles Auch die Wasser und die Meere Ein anderer Komet muss wohl geplatzt sein Der bestaubte Erdball dreht sich weiter Ende von Abschnitt 10 Abschnitt 11 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Das harte Rot Ich stehe auf einem schwarzen Berge Und ringsum ist alles schwarz Das ganze Land und das ganze Meer schwarz Und der Himmel ist gleichfalls schwarz Und nun gehen überall am Horizonte In gleichen Abständen rote Sonnen auf Dunkelrote Sonnen Aber das Land bleibt dennoch schwarz Das Meer und der Himmel dasgleichen Über mir gehen auch viele rote Sterne auf Dunkelrote Sterne Und die roten Sonnen steigen gleichmäßig höher Aber nur die Sonnen und die Sterne sind rot Ihr rotes Licht leuchtet nicht Es ist nur für sie Nicht für uns Alles, was nicht Sonne und nicht Stern ist Bleibt schwarz Es wird niemals anders sein Ende von Abschnitt 11 Abschnitt 12 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Freunde Sie winken und grüßen und lachen mich so lustig an Dass ich ganz heiter werde Sie reichen mir auch die Hände Und bewegen so zirlig die weißen Finger Ich würde wohl mit denen da drüben gut auskommen Doch sie sind ja so fern Sie stecken alle in den Wolken Und die Wolken sind hoch Wenn's doch regnen möchte Dann müssten sie ja runterkommen Es regnet aber nicht Ende von Abschnitt 12 Abschnitt 13 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der Weg zur Schlachtbank Rede eines Ochsen Ich bin ein großes Tier Und ein gutes Tier Ich weiß, wohin man mich führt Und ich habe nichts dagegen Ich bin der wahre Wohltäter der Menschheit Ihr gehört mein Herz Ihr gehören auch Meine Nieren Und meine Schinken Und meine Knochen Mit dem herrlichen Mark Dass man mich nicht so ehrt wie andere Wohltäter Macht mir nichts aus Auf Dank hab ich nie gerechnet Dass man mich aber noch schlägt Mit dem Ochsenziemer Halte ich für gemein Muss ich auch noch zum Märtyrer werden? Wozu? Als nun die beiden Herren mit Lesen fertig waren Ergriff ich zuerst das Wort Da es mich immer ärgert Wenn ich in Gegenwart anderer bloß zuhören soll Wenn ich Sagte ich mit scharfer Betonung Jeder Silbe zum Pyramideninspektor Die Erde bloß für eine große Erziehungsanstalt halten soll So komme ich mir dabei auch nicht sehr geistreich vor Dazu Versetzte der alte Ramses Hast du auch gar keine Veranlassung? Ich wollte sofort erwidern Wurde aber durch ein merkwürdiges Gebimmel daran verhindert Die Luft in dem schwarzen Felsensaal Schien plötzlich zu Musik zu werden Unsichtbare kleine und größere Glocken Klangen bimmelnd und brummend durcheinander Höchst melodisch Aber höchst merkwürdig Das sind unsere unsichtbaren Diener Sagte der Pyramideninspektor Und dann vernahmen wir eine helle Knabenstimme Die laut aus den Gewölben oben zu uns hinunter rief Kommen Sie nur schnell, meine Herren Das Abendbrot ist fertig Kommen Sie Kommen Sie, sonst werden die Kartoffeln kalt Danach verstummten die Glocken Und wir erhoben uns aus unseren Schaukelstühlen Ich war recht ärgerlich und meinte brummig Diese Erinnerung an das Abendbrot Macht mich auch nicht gerade sehr heiter Denn schön ist es wohl nicht Dass wir unser Leben durch Essen und Trinken erhalten müssen Und dass Sie, meine Herren Das auch noch müssen Imponiert mir ganz und gar nicht Ramses fragte mich höflich Sag mal, rauchst du vielleicht gerne? Ich bejahte die Frage Und der Pyramideninspektor meinte drauf ganz trocken Dann können wir es ja so einrichten Dass du deine Mahlzeiten rauchend einnimmst In diesem Falle müsstest du aber vorher Ein elektrisches Bad nehmen Zeit wäre noch dazu Denn unser Luftknabe behauptet regelmäßig Dass das Abendbrot fertig sei Wenn's noch zwei Stunden hin sind Ich erklärte mich selbstverständlich Sehr gerne bereit Sofort ein elektrisches Bad zu nehmen Es ist aber recht schmerzhaft Erklärte der alte Ramses Ich aber war neugierig und versetzte kühl Das tut nichts Und danach gingen wir durch einen schnurgeraden Erleuchteten Felsengang In dessen schwarzen glatten Wänden Unsere Gestalten sich deutlich widerspiegelten Zum Badezimmer Das Badezimmer hatte sehr viele vierkantige Säulen Die auch schwarz waren Aber nicht spiegelten Jede Säule war von der nächsten Oder der Wand Nur zwei Meter entfernt Sehr viele gelbe und weiße Metallgeräte standen umher Deren Bedeutung ich nicht verstand Dieselbe hatte aber auch kein Interesse für mich Ich wurde hier dem Oberpriester La Papi vorgestellt Der sich natürlich auch in der Gestalt eines Nilpferdes zeigte Und ebenso wie die beiden anderen Einen blauen Flanellrock trug Die Herren baten mich Ihnen während des Bades doch was zu lesen zu geben Und während ich nun mit einer Kühnheit Die mich selber überraschte ins Bad stieg Lasen die drei Herren Ende von Abschnitt 13 Abschnitt 14 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Das neue Leben Architektonische Apokalypse Langsam dreht sich der alte Erdball um die alte Sonne Die nicht mehr glüht und strahlt wie einst Dunkelviolett scheint die alte Sonne Sodass es nie mehr Tag wird Auf Erden niemals mehr Stille Nacht ist überall Es ist sehr, sehr still Der Himmel ist schwarz wie schwarzer Sammet Die Sterne aber funkeln so hell wie sonst Wohl noch heller Da sie größer sind Goldene Sterne sind's Der Erdball ist ganz weiß Ganz mit weißem Schnee umhüllt Mit leuchtendem Schnee Sternklare Winternacht auf den Höhen und im Tal Die tote Erde dreht sich immer langsamer Doch im Sammet schwarzen Himmel wird's lebendig Die großen Erzengel kommen Mit riesig, großen, weißen Flügeln Flattern sie eiligst herbei Es rauscht durch den Himmel Es wird so laut, so voll Trubel die Luft Als wenn viele Millionen großer Völkerscharen zu neuem Leben erwachen Aber es kommen nur die Erzengel Es sind ihrer zwölf Sie sind so schrecklich groß Sechs umflattern die eine Hälfte der Erdkugel Und sechs die andere Sodass man von beiden kaum mehr was sieht Die Engel beugen langsam, flügelschlagend, die Köpfe herunter Ihre Füße schweben hoch über den beiden Polen der Erde Die zwölf Köpfe bilden bald mit ihren flatternden blonden Locken Um des Erdballs Mitte einen prächtigen Haarring Zunächst nimmt jeder Erzengel den großen Dom Den er im Arme trug in beide Hände Und setzt ihn auf ein hohes Schneegebirge Danach ziehen alle zwölf ihre dicken Pelzhandschuhe aus Und greifen geschwinde mit ihren zarten Fingern In ihren weltmeergroßen Rucksack Aus ihrem Rucksack holen die Engel viele hundert neue Blitzblank glänzende Paläste hervor Und mit den Palästen schmücken sie den großen Schneeball Der sich Erde nennt, dass er bunt wird und mächtig funkelt Die Augen der Erzengel leuchten dabei Als wenn sie für artige Kinder Spielzeug auskramten Nachdem die Rucksäcke geleert sind Flattern die Engel wieder empor Und schweben munter plaudernd in mäßiger Entfernung auf und ab In schönen großen Kreisbogen Die Erde sieht nun bunt aus Als wäre sie mit den Flügeln der kostbarsten Schmetterlinge Erfrorenen Paradiesvögeln und gleißenden Diamanten bestreut Und die Paläste werden hell Millionen Lampen werden überall drinnen angesteckt Durch die bunten Glasfenster der hohen Dome Und all die vielen Schlösser Strömt gedämpftes Licht tausendfarbig in die violette Schneenacht hinaus Die violette Sonne wird noch dunkler Die fernen goldenen Sterne verlieren auch viel von ihrem Glanz Der sammetschwarze Himmel Rahmt die sanft aufglühende Erde ringsum prächtig ein Und die großen Glocken der Dome läuten alle Ein Sehnsuchtsschauer durchrieselt die weiten Schneegefilde Durch die nagende Schwermut des kalten Erdballs Ringt sich ein neues Leben durch Das ewige Leben Die Toten stehen auf Überall hebt sich die Schneedecke Und all die Menschen, die einst auf der Erde lebten und starben Steigen aus ihren Gräbern heraus Schütteln sich den Schnee ab Und sehen sich erstaunt an Als sie merken, dass sie auferstanden sind Fallen sie sich gegenseitig um den Hals Und sind sehr gerührt Ja, ja, wer hätte nicht gern ein neues Leben begonnen Die Erde dreht sich schneller Doch dieser große, ernste Augenblick Ähnt einem großen, drolligen Maskenfest Denn alle Menschen haben Kleider an Die denen gleichen Welche sie zu ihren Lebzeiten am häufigsten trugen Die Bettler gehen neben den Königen Die Priester neben den Kriegern Die Handwerker neben den Gelehrten In all den vielen Trachten all der vielen Zeiten Vom Felsschurz bis zum gebügelten Oberhemd ist alles da Die Auferstandenen steigen die goldenen Stufen Zu den Schlössern und Domen empor Es wimmelt man so Alle Sprachen der Erde wirbeln durcheinander Dass es mächtig durch den ganzen Himmel brummt Und die Glocken nicht mehr zu hören sind Oben aber vor den Türen der Schlösser und Dome Stehen viele tausend Engel Die nicht größer als die Menschen sind In zarten, hellgrünen, hellblauen und hellroten Gewändern und Warten Feierliche Begrüßung Hände drücken und Wangen gestreichel Kopfnicken und Armgewackel Viel Gelächter und viel lächelnde Behaglichkeit Die großen Burgen, die aus reinen Riesendiamanten bestehen Sprühen ihren Farbenbrand so festlich in die Dämmerung Und die anderen Edelsteine der weiten Säulenhallen glänzen mit den reinen Riesendiamanten um die Wette Und die kostbaren Steingewächse, die aus den Domen aufstreben, sind auch so wunderbar Die Smaragdkuppeln einzelner Schlösser werden von innen erleuchtet Und werfen in den schwarzen Sammethimmel weite grüne Lichtkegel, die sich langsam bewegen Die Saphir-Türme ragen höher empor als die anderen Türme Und das stille Licht, das überall durch die tausendfarbigen Glasfenster hinausströmt Das schimmert so heilig bunt und verheißungsvoll Ungeheure Palastgebirge sind mit riesigen Opalbogen umgittert Wenn das Auge von Pol zu Pol schweift, so wird es verzückt bei all der Glanzglut Der Bauzauber ist so gewaltig, dass man sich verwundert fragt, wie es kommt Dass die auferstandenen Menschen nicht einfach toll werden Aber, so entsetzlich es auch ist, so wahr ist es Die meisten Menschen denken bloß an das gute Abendbrot Das ihnen nach ihrer Meinung in den Domen und Palästen von eifrigen Dienern vorgesetzt werden wird Wie verblüfft sind da die Auferstandenen Als sie im Innern all der vielen Glanzburgen gar kein Abendbrot finden Männlein und Weiblein sehen sich verwundert um, entdecken aber nichts Draußen haben sie schon schmerzlich den gänzlichen Mangel an Bäumen, Früchten und Gemüsen bemerkt Und jetzt ist auch drinnen alles nur unfruchtbarer Stein Marmor und Rubine, Gold und Silber Bunte Lampen und bunte Wände Entzückend gegliederte Kuppeln Ein bisschen Sammet und Seide Mächtige Granatsäulen Glitzernde Glasgrotten und ähnliche Sachen gibt's ja in unüberschaubarer Menge Aber von Hammelbraten, Schneckensalat und Feuerwein keine Spur Engel, wo bleibt das Abendbrot? Also ruft demnach baldig ziemlich einstimmig das ganze große Menschengeschlecht Die Engel öffnen schweigend im Innern der Paläste und Dome kleine Seitenpforten, die bis dahin den Blicken der Menschen entzogen waren Alle denken natürlich, jetzt gibt's zu essen, zu trinken und zu rauchen Hi, wie sie sich freuen Indessen, diesmal ist die Enttäuschung noch viel größer Das alte Leben, grinst die Menschen an Es steht eben alles wieder auf Doch ganz so schlimm wie damals, als die Sonne noch hell schien Ist das alte Elend nicht anzuschauen Es ist anders umrahmt Im Palastgeschmack Die Säle und Zimmer, in denen die alte Beschäftigung wieder aufgenommen werden soll Sind mit so viel feinem Prunk umgeben Dass die guten Menschen doch mit großer Freude ins alte Fahrwasser hineinspringen Wenn's auch so unappetitlich ist Wie schmutzige Wäsche Ja, ja, das alte Leben Der eine muss wieder seine kranke Frau pflegen Die ohne Unterlass stöhnt und klagt Er beginnt den Tanz der Qual mit kalter Ruhe wieder von vorn Wie schon so oft Wirklich ein guter Mensch Ein anderer guter Mensch fängt wieder an Große Gesellschaften zu besuchen Und klagt dabei wieder über seine nie zu stillende Sehnsucht Nach der ewigen Einsamkeit Genau wie einst Ein Dritter ist wieder mit seinem Ruhme nicht zufrieden Er will immer anders berühmt werden Was ihm natürlich nicht gelingt Da er selber nicht weiß, wie er's haben möchte Ein Vierter bekämpft mit altem Mute seine riesige Sinnlichkeit Und wird zum echten Asketenhäuptling Lässt wieder seine eiserne Willenskraft bewundern Obgleich er sich in jeder stillen Stunde auslachen muss Da ja alle seine Kraft Nur eine naturgemäße Folge von Ausschweifung und Ekel ist Ein Fünfter hofft immer, einen Sack mit Gold zu finden Und was findet er? Einen Sack mit giftigen Witzen Ein Sechster muss stets vergeblich Geld besorgen Das heißt, es gelingt ihm nie Und ein Siebenter muss zu allem Ja und Amen sagen Was ihm von jeher so schwer fiel Und die Millionen anderen arbeiten und regieren Befehlen und gehorchen Auch genauso wie einst Die Maschinen rasseln wieder Und die Denkerköpfe rauchen wieder Die Kartoffelfelder tragen wieder ihre mehligen Früchte Die Säufer saufen ganz im alten Stile weiter Und die Verbrecher brechen wieder bei den Leuten, die was haben, ein Alles ist wie einst Es spielt sich bloß schön umrahmt in herrlichen Palästen und Domen ab Die so groß sind, dass man gar nicht durchsehen kann Sonst ist kein Unterschied Die guten Menschen sind natürlich mit allem zufrieden Aber die bösen Menschen sind natürlich mit nichts zufrieden Ihnen genügt nicht die alles belebende Sonne der Baukunst Sie wollen Abendbrot mit Austern und starkem Getränk Ununterbrochenes Vergnügen mit Tingeltangel und Schlittenfahrt Die guten Engel wollen die bösen Menschen besänftigen und trösten Sagen freundlich Kinder, ihr wisst gar nicht, was euch frommt Leid und Freude sind in jedem Menschenleben ganz gleichmäßig verteilt Diese ist ohne jenes gar nicht denkbar Seid vernünftig Alle Wünsche sind nicht erfüllbar Ist es nicht genug, dass wir euch eine angenehme Umgebung geschaffen haben Ihr wollt bloß immer vergnügt sein Und das geht doch nicht Warum nicht, schreien die Bösen Weil's euch langweilen würde, antworten die Engel Und sie gähnen, während sie an ein ewiges Glück denken Die Bösen aber lachen So hässlich, dass die guten Engel ernstlich böse werden Man sollte euch eigentlich Fahren sie in schärferem Tone fort Piesacken mit feurigen Zangen Die Dummheit muss mit Feuer und Schwert ausgerottet werden Ihr werdet's niemals verstehen Dass anständig wohnen besser ist als anständig leben Wie die Pflanzen der Erde Das ist doch die prickelnde Auster der Armut Was sind dagegen alle Kaninchen des Reichtums Eine große Quarkerei Nicht mehr Euer Leben soll nur ein Akkord in der Sphärenmusik des Alls sein Euer Schmerzenslaut ist also nicht zu entbehren Sonst wird ja die Sphärenmusik So weichlich wie Milchreis Ihr unglaublichen Nilpferde Die Bösen schütteln sich vor Lachen Und halten sich den Bauch Die Engel bleiben aber ganz ernst Sie sagen noch traurig Ihr kommt ja sämtlich nicht zu kurz Die Qualen des Bettlers Werden gleich mit Freuden belohnt Von denen die armen Könige nichts wissen Und zu alledem kommt noch diese prunkvolle Traumwelt Eurer Wunderpaläste Die macht uns gerade erst recht begehrlich Wir wollen keinen Selbstbetrug Also schreien sie wild durcheinander Die dummen Bösewichter Die immer vergnügt und selig sein wollen Na, wenn euch der Selbstbetrug nicht passt Donnern die Engel los So könnt ihr ja wieder in eure Gräber zurück Eure kannibalische Dummheit soll uns das neue Leben Das wir euch in dieser Glanzwelt darboten Nicht verleiden Und es treten die hellgrünen Engel Mit dunkelgrünen Tannenzweigen hervor Und mit den dunkelgrünen Tannenzweigen Berühren sie alle Unzufriedenen Und die Berührten fallen um und sind tot Rasch werden sie hinausgetragen Und wieder im Schnee verscharrt Jede Spur der Bösen ist bald verweht Die guten Menschen aber Die schon dankbar sind, wenn sie bloß in einer glanzseligen Traumwelt leben können Nehmen die Qualen des alten Lebens ruhig ins neue Leben hinüber Lachen lustig über alles und wollen nicht mehr Wie die hellgrünen Engel zurückkommen Streicheln sie den guten Menschen freundlich die klugen Köpfe Durch die bunten Glasscheiben strahlt das neue Glück in die Schneenacht hinaus Dass die gar seltsam wird Die Smaragdkugeln leuchten mit ihren grünen Lichtkegeln durch schwarze Weltall Die Safiertürme recken sich noch höher Wie übermütige Gespenster Die riesigen Opalgitter schimmern wie Millionen aufgescheuchter Schmetterlinge Die vielen kleineren Schlösser sehen auf dem weißen Schneeball Der sich Erde nennt wie Glühwürmchen aus Und es ist alles so rührend feierlich in der ewigen Dämmerstunde Dass jeder ruhig werden kann Die Erzengel beugen sich zum zweiten Male zur Erde herab Die blonden Riesenlocken bilden wie vorhin einen prächtigen Haarring Die unbeschreiblich großen Engel Stecken die festlich erleuchteten Paläste wieder in ihren Rucksack Ziehen ihre Handschuhe an Nehmen ihre Dome in den Arm Und flattern davon Bald dreht sich der ganze Erdball so langsam wie vorhin Wie ein großer Schneeball Den Kinder rollen, wenn sie einen Schneemann bauen Die violette Sonne glüht in der Ferne wie eine alte Ampel Der das Öl ausgeht Die goldenen Sterne funkeln im tiefschwarzen Sammethimmel Wie glückliche Strahlburgen Und die Nacht ist so still So grabes still Während nun die drei Herren ihre Freude an meiner Apokalypse hatten Und die Anspielung mit dem Abendbrot sehr wohl verstanden Empfand ich Höllenqualen Ich stand in einem viereckigen Loch, das über zwei Meter in die Tiefe ging Und in diesem Loch empfand ich plötzlich von unsichtbaren Händen heftige Schläge, die über meinen ganzen Körper zuckten Ich war ganz nackt und schrie erbärmlich Denn die Massage, die mir unsichtbare Hände angedeihen ließen, schien mir alle meine Nerven zu zerreißen Ich empfand Schmerzen, als würden mir überall Zähne ausgezogen Aber in den Händen eines Zahnziehers hätte ich paradiesische Wonnen gespürt Dieses elektrische Bad arbeitete vollständig Es war die höhere Hölle Ich danke schön Die Vergleiche fehlen mir Indessen genug davon Als ich wieder aus dem Loche rauskam War mir so unbeschreiblich wohl Dass die Leiden schnell vergessen wurden Unsichtbare Hände zogen mir wieder die Kleider an Und die drei Nilpferdchen beglückwünschten mich Und führten mich in den herrlichen Speisesaal All wo sich noch vier andere Nilpferdchen einfanden Es lebten also in diesem Felsenschloss sieben Nilpferdchen Die mir bereits vorgestellten waren King Ramses Pyramideninspektor Ribodi Oberpriester Lapapi Und die vier anderen Die mir erst im Speisesaal vorgestellt wurden waren King Amenophis King Necho King Thutmosis General Abt Malik Wir setzten uns um einen ovalen Tisch Auf bequeme lederne Polstersessel mit hohen Lehnen Ich hatte auch solchen Sessel Aber auf der Tafel Die aus einer glatten weißen Steinplatte bestand und Wie schon gesagt Oval war Konnte ich keine Speisen erblicken Auch kein Tischzeug Einfach gar nichts Ich wunderte mich Und sagte, dass ich das täte Und darüber amüsierten sich die sieben Herren Mir wurde fast unbehaglich zumute Bitte Sagte King Thutmosis Geben sie mir ein paar Manuskripte heraus King Ramses rief heftig dazwischen Nenne den Onkel doch du Mach doch nicht so viel Umstände Und nun nannten sie mich alle du Und wollten mich näher kennenlernen Mir blieb demnach einfach nur übrig Dem Verlangen der Herren zu willfahren Und ich legte auf den blanken weißen Tisch Nachfolgende drei Geschichten Die von meinen Nachbarn zur rechten und linken Mit Begierde ergriffen wurden Ende von Abschnitt 14 Abschnitt 15 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Wir marken allens dot Clownerie Hopp, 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 da ist er Zieht Zylinder Verbeugt sich Und sagt ernst wie Staatsanwalt Dramatuschek Der andere lächelt Klopft sich auf dickes Bauch Nickt mit kahles Kopf Und sagt schmunzelnd Sehr erfreut, mein Lieber Ich bin der Kapitalski Hände geschüttel Schmunzelei Zwei Stühle Zylinder vergraben Männer rauchen leicht Zigarren Wald sehr viel Dampf in Luft Ich bin Spricht Dramatuschek Wie sie wohl wissen Ein Genie Weiß ich längst Erwidert Kapitalski Ich will Fährt Dramatuschek fort Bauen großes Theater Mit neistes Brimborium Und allerschönstes Homburg Wir marken allens dot Giebst du Kapital? Speak, Kapitalski Jast legt rechtes Bein Auf linkes Bein Raucht wie Schornstein Und kickt gerad aus Wie Tatmensch Kapitalski steckt Rechtes Hand In sei Rocktasch Zieht aber gleich Wieder Hand raus Dramatuschek Kriegt Courage Redet feste Mensch, Jutes Denk an Ich hab großes Gedank Mit großes Mond Das schwebt auf Podium Und quiekt Au Großes Narr Kein Genie Murmelt Kapitalski Jast seiniges Gleich sehr hitzig Dramatuschek Das große Genie Erhebt sich von Stuhl Und hält wildes Reet Du hast Kei Ahnung Kapitalski Weißt du was Ich will marken? Ich will marken Großes Theater Sehr großes Und auch sehr kleines Da sollen Sterns Vons Himmel auftreten Als Akteurs Sollen sein tiefsinnig Wie altes Sokrates Noch mehr tiefsinnig Große Riesendams Sollen hochkommen In schlackerndes Feuer Und buntes Pfaulicht Tanzen sollen Panthers Und Kamels Ochsen und Genies Janzes Welt Soll werden gekrempelt um Allens marken wir dot Siehste Kapitalski Nix Seh ich Schreit der Herr Mit Sportmonet O du stupides Eichkatz Kreischt nu Dramatuschek Hast du Kei Fantasie? Mal dir aus Ein großes Kunst Mit Blitz und Donner Mit großes Krieg Mit Herz zerdrücktes Je Jammer und bombastische Seligkeit Wir marken Allens dot Kei Kunst Replizieret Kapitalski Dot marken kann Jedes Mörder Echtes Kunst Muss marken Jutes Appetit Aber nicht dickes Kopf Dramatuschek flennt Wie trauriges Mutter Und sagt dazu Materialiste bist du Kein Genie Aber jieb Kapital Dann bist du Obergenie Erzgenie Goldgenie Generalgenie Jieb Kapital Sei Freund Jutes Mensch Jans gerührt Umarmt Kapitalski Der steckt wieder Hand in Hosentasch Zieht raus Blankes Ding Echtes deutsches Pfennig Jiebts an Jutes gerührtes Mensch Ui Bumm Dramatuschek springt hoch in die Höhe Schreit wie Schwein bei Schlechters Magt immerzu Salto Mortals Und packt altes dummes Kapitalski an Gurgel Dreht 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 ab das Kopp Wie Kopp in Dramatuscheks langes schmales Hand Steht Kapitalski ohne Blut und ohne Kopp Jans ruhig auf Und Redet Bauch Sagt dunkel Kapitalski kann leben ohne Kopp Braucht kai Kopp Kopp los jät das harte Mensch in sei Stahl Dramatuschek heult wie Wolf Schmeißt Kapitalski Kopp mank Publikus Dass alle Märchen quietschen Und fällt steif wie trockenes Brett auf sein Nas Publikus Jans dumm Genie Dramatuschek weint blutiges Tränen Sand wird nass und rot Immer mehr nass Wird rotes Strom Und armes Kerl schwimmt fort Auch in sei Stahl Armes Dramatuschek Armes Kerl Rotes Strom wird rotes Meer Armes Publikus Ende von Abschnitt 15 Abschnitt 16 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese Libri-Fox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz St. St. Laster Scherzo Der Rothaarige führte mich schweigend zur Stadt hinaus An der Windmühle vorbei Hintern Kirchhof Übers freie Feld Der Vollmond beleuchtete uns und die Gegend Der Rothaarige klatschte in die Hände und versank vor mir in die Erde Ein kalter Wind pfiff mir um die Ohren Ich stopfte mir eine Pfeife Steckte den Tabak an Klappte den silbernen Deckel zu und rauchte Da mir die Gegend gefiel Setzte ich mich auf meinen Feldstuhl Und blickte rauchend grad aus So wie mir es der Rothaarige geraten hatte Und siehe Dort, wo mein edler Freund Der beste Taschenspieler unserer Zeit In die Erde gesunken war Da stieg jetzt langsam eine breite schwarze Tonne hervor Die Tonne war gute zwei Meter hoch Und wohl anderthalb Meter breit In der Tonne klirrte es und klapperte Und dann brach oben der Deckel in zwei Und ein eiserner Ritter kletterte wie ein Schornsteinfeger aus der Tonne raus Band sich von der rechten Wade die Stahlschiene ab Flickte mit ihr das Deckelloch Und stellte sich aufrecht breitbeinig hin Der Vollmond stand rechts oben Und das Ganze gab ein vortreffliches Bild Die Stahlrüstung glänzte mächtig Und das zweischneidige Riesenschwert noch mächtiger Ich steckte mir eine zweite Pfeife an Denn beim Mondschein rauche ich immer sehr schnell Der Ritter packt sein Schwert mit beiden Händen fester Und fängt zu kämpfen an Es ist aber weder ein Drache noch sonst was zu sehen Ich denke mir Es wird wohl ein unsichtbarer Feind sein Und ich habe recht Der Ritter flucht und brüllt Das ist wieder das verfluchte Weib Das Biest sitzt mir auf den Schultern und drückt Drückt immer zu Die Augen werden mir wieder rot Ich sehe wieder ein zerrissenes Laken Und dicke, wulstige Schweinsbeine Der Ritter kämpft gegen Gebilde Die nur er sieht Und er wehrt sich Stochert wütend mit seinem Schwert in die obere Luft Und dann gibt's einen mächtigen Krach Der Ritter bricht durch Und fällt in die Tonne aus der er kam Ich rauche ganz gemütlich weiter Und sehe mir nun die Tonne näher an Aber sie ist wie alle Tonnen Der Herr Ritter Klettert wieder oben raus Macht das Loch im Deckel mit einem anderen Stück seiner Rüstung nochmals ganz Und der Kampf geht von neuem los Es macht mir großen Spaß Zu sehen, wie sich der arme Kerl abquält Er schimpft wieder wie vorhin Verfluchtes Weib Saupack Immer dasselbe unflätig lachende Mops Gesicht Drückt nicht so Wo habt ihr bloß die Kraft her? Ich breche ja wieder durch Bumm Das geschieht auch Dieses nächtliche Kampfspiel im Mondenschein Wiederholt sich noch zehnmal Der Ritter kämpft ohne Unterlass mit den Gebilden, die nur er sieht Es sind augenscheinlich nette Gebilde Schließlich sieht es so aus Als wenn der Kerl ganz und gar verrückt wird Er stöhnt Jammert Und kreischt Mensch Brüllt er schließlich Kannst du diesen ewigen nutzlosen Kampf so ruhig mit ansehen? Mach doch der Sache ein Ende Sie ist ja so simpel Meine ganze Rüstung habe ich schon zum Deckel ausflicken aufgebraucht So im Wams kann ich doch nicht weiterkämpfen Es ist unglaublich Aber ich kann mir allein nicht mehr helfen Das verfluchte Weib drückt mir wieder die Schweinsbeine in die Augen Das Laken reißt noch weiter Hilfe Hilfe Bumm Da bricht er abermals durch Ich höre zu rauchen auf Wie er nun zum dreizehnten Male raufklettert Und nun zum dreizehnten Male gegen das Weib mit den Schweinsbeinen ankämpfen will Mach ich aus meinen Händen zwei Fäuste Und renne gegen die Tonne an Dass sie gleich umfällt Der Ritter fliegt im Parabelbogen aufs Feld Das Schwert fliegt weiter als der Ritter Ich gehe hin und höre, wie er ausruft Jetzt habe ich gesiegt Ich will den armen Kerl aufheben Aber der Körper ist ganz schlaff Die Augen sind verglast Der Atem ist weg Ich schmeiße den toten Körper wieder hin Und gehe in tiefen Gedanken durch die Mondlandschaft nach Hause Am Kirchhof, vorüber, neben der Windmühle In die Stadt Ich habe meinen rothaarigen Freund seit der Zeit nicht mehr gesehen Er war der unheimlichste Mensch, der mir je vorgekommen ist Er konnte oft so drollig sterben Dass man sich beinahe totlachen musste Er hatte sehr viel über das Leben nachgedacht Ende von Abschnitt 16 Abschnitt 17 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der Mönch Ich war ein Kind und sah ein Bild Und das Bild zeigte mir einen jungen Mönch Der am Fenster saß und malte Es war alles unglaublich still und friedlich Draußen schien die Sonne über weite einsame Felder Und am Fenster saß der Mönch und malte Sein Gesicht sah so glücklich aus Da hat's mich gepackt Eine ahnende Empfindung durchschlich mich so sanft Wie eine weiche, zarte Hand Und ich wollte auch so malen Wie der Mönch Solches Malen muss glücklich machen, dachte ich Und ich wollte so malen Mein ganzes Leben hindurch Am stillen Klosterfenster Vor dem die weiten Felder der Erde so einsam daliegen Im Sonnenschein Während nun die Herren aus dem alten Ägypten meine alten Geschichten lasen Ertönte in der Ferne eine leise, feine Geigenmusik Und in der Luft über dem Tische entstanden bläuliche Rauchwolken Und aus den Rauchwolken kamen kleine, bunte, schimmernde Kugeln und kleine Kristallkörper in verschiedenen Formen hervor Und die Kugeln und die Kristallkörper schwebten bald wie Sterne über dem Tische Sie kreisten in feinen Kurven langsam umeinander Und feine Luftblasen schwebten dann schneller durch Und diese Blasen hatten Lichtschweife wie die Kometen Die Nilpferdchen befestigten Pinzetten an ihrer rechten Vorderpfote Und fingen sich einzelne von den schwebenden Sternen Steckten sie in den Mund und verschluckten sie Das war die Abendmahlzeit meiner Gastgeber Und ich glaubte schon, ich sollte teilnehmen an diesem astralen Souper Aber während ich das dachte, wurde mir eine schwarze Zigarre in den Mund geschoben Von einer unsichtbaren Hand Die Zigarre brannte und ich rauchte Die Rauchwolken meiner Zigarre mischten sich unter die Sterne Und ich fühlte, dass mein ganzer Körper immer kräftiger wurde Und ich rauchte und musste lächeln Und ich sagte, meine Herren, ich sage Ihnen meinen herzlichen Dank für das elektrische Bad Ich fühle, dass ich Nahrungsstoffe durch diese Zigarre in mich aufnehme Ich freue mich sehr, dass ich mich in einer so einfachen Und in keiner Beziehung lächerlichen Art ernähren kann Ich verbeugte mich und die Herren nickten mir Mit ihren dicken Nilpferdköpfen freundlich zu Der Pyramideninspektor sprach aber Lieber Freund, du hast in deinem neuen Leben Dass du uns im Badezimmer zu lesen gabst Das Wörtchen Nilpferd in einer nicht gerade respektvollen Form gebraucht Wie gedenkst du das wieder gut zu machen? Ich bitte sehr um Verzeihung Stammelte ich mühsam Oho, riefen da alle wie aus einem Munde So einfach, versetzte der Oberpriester Lapapi Wirst du die Sache nicht gut machen Wir können beim Abendbrot ganz gut lesen Die Verdauungstätigkeit stört unsere Gehirntätigkeit nicht im Mindesten Ich verstand, lächelte und rief Meine Herren, sie sind außerordentlich liebenswürdig Und nach ein paar Augenblicken lagen neue Manuskripte auf der glatten Tischplatte Ich rauchte und die Herren schluckten ihre kleinen Sterne und lasen meine Geschichten Ende von Abschnitt 17 Abschnitt 18 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der tote Palast Ein Architektentraum Ich wusste, wo ich hinwollte Ich stieg daher unverdrossen die schlecht behauene Felstreppe höher und war bald da Und ich stand vor dem magigen Palast, den ich mein ganzes Leben hindurch haben wollte Aber so deutlich wie damals, habe ich ihn nie gesehen Der Palast sitzt auf der Bergkuppe wie ein zackiger Stachelhelm Ich bin sehr erstaunt Aber es ist so still Ich habe eine so furchtbare Einöde noch niemals empfunden Und die Rubinsäulen stechen mir ins Auge Und die weiten Säle der Sonnenglut brennen so stark Das also ist der markige Palast, den ich mein ganzes Leben hindurch haben wollte Es ist alles so tot Und eine Stimme spricht zu mir Die Kunst, die du erträumtest, ist immer tot Die Paläste haben kein Leben Bäume leben Tiere leben Aber Paläste leben nicht Demnach versetz ich Will ich das Tote Jawohl Hör ich's rufen Aber ich weiß nicht, wer das sagt Ich wollte die Ruhe Den Frieden Schrei ich in wildgrausigem Ekel Die Ruhe, hör ich nun Wirst du schon finden Sei doch nicht so gierig Und ich wusste, was ich wollte Ich wollte die Ruhe Ohne Lust Den Abgang ins Unendliche Der tote Palast zitterte Zitterte Ende von Abschnitt 18 Abschnitt 19 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Heiliger Klimbem Die Nachtfröste kamen eines Abends auf dem großen Kaninchenhof der tiefen Entrüstung zusammen Der Königsbrunnen plätscherte und die Orgelpfeifen lamentierten wie junge Hunde, die ihr Lebtag noch nichts zu essen bekommen haben In der Gesindestube aß man trockenes Brot Die Erde ist, begann der stärkste Nachtfrost, weich wie ein verfaultes Nachthemd Wir wollen ihr die richtigen Flötentöne schon beibringen Auf, auf, schrie nun auch die anderen Nachtfröste Und der alten Erde ward bald anders Ende von Abschnitt 19 Abschnitt 20 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der grimmige Igel Weisheitsidyll Ja, sprach der Igel zum Maulwurf Diese dummen Menschen bilden sich wirklich was auf ihr Lachen ein Als wenn das was Besonderes wäre Längst überwundener Standpunkt Flüsterte der kluge Maulwurf Das Lachen haben wir nicht mehr nötig Durch den Wald rauschte ein angenehmer Abendwind und der Igel fuhr fort Als wenn das Lachen was Besonderes wäre Du lieber Himmel, nichts als Zerstörungslust Nichts als Zerstörungslust Jawohl, flüsterte der kluge Maulwurf Alles Lachen ist ja eigentlich nur ein Auslachen Und wer was auslacht, der möchte das, was er auslacht Gern vernichten Da ward der Igel grässlich grimmig Denn er hasste die Zerstörer Ich will den Menschen das Lachen austreiben Schrie er ganz bleich vor Zorn Und er ging hin Und stach einem unschuldigen Arbeitsmann in die Hühneraugen Der Maulwurf musste lachen Den Igel aber schlug der Arbeitsmann mit seiner Axt entzwei Nichts als Zerstörungslust, flüsterte der Maulwurf Durch den Wald rauschte ein angenehmer Abendwind Ende von Abschnitt 20 Abschnitt 21 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weltbrot Alles sah ich Alles weiß ich Alles kann ich Was also soll ich? Sag, was du willst Ich sage stets, ich mag nicht Ende von Abschnitt 21 Abschnitt 22 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Ein stiller Abend Ich möchte so gerne fort Aber ich weiß nicht Wohin Ich möchte weit übers Meer und ferne Länder sehen Aber eigentlich liegt mir auch nichts daran Der Abend ist sehr still Ein stiller Abend Ist das mein stiller Abend? Mir ist so Als wollte ich noch einem Menschen herzlich die Hand drücken Aber ich kenne die Menschen nicht mehr Und sie kennen mich auch nicht Die Luft ist milde und weich Und ich fühle, dass ich allein bin Ich habe mir das Alleinsein immer gewünscht Aber es ist mir doch nicht so recht Wenn der Abend nicht wäre Es stirbt was in mir Immer wieder stirbt was in mir Und das schmerzt so sehr Eine Hand Eine Menschenhand Nur noch einmal Ich fürchte nur Es ist zu spät Die Hand, die ich suche Ist wohl kalt Eine Totenhand Nach diesen Geschichten ergriff wieder der Pyramiden-Inspector Rebodi Der mich gerettet hatte Das Wort Gehen wir, sagte er Gleich auf den Kern der ganzen Geschichten los Ich reizte dich anfänglich Mir etwas Schmerzliches zum Lesen zu geben Und dementsprechend ist das meiste Das du uns bisher gegeben hast Wirklich etwas Schmerzliches Es liegt in allen deinen Sachen Mein liebes Onkelchen Eine kleine Quantität Schwermut Unzufriedenheit mit der Welt und mit dem Leben Und diese Schwermut und diese Unzufriedenheit Wollen wir dir austreiben Denn sie erscheinen uns für einen Menschen Der was von der Welt und vom Leben begreifen möchte Als etwas Unschickliches Nur Leute, denen es am nötigen Krebs mangelt Können schwermütig und unzufrieden sein Ich rauchte schweigend weiter und sagte nichts Und der King Tutmosis meinte nun Liebes Onkelchen Obgleich ich dich nicht gerettet habe Musst du mir schon erlauben, dich so zu nennen Wie es der Inspektor tut Ich verbeugte mich höflich Aber da riefen alle durcheinander Nun, rede mal was Was fehlt dir? Wir wollen dir helfen Los, los, mit Stillschweigen macht man sich hier nicht interessant Mit diesen und ähnlichen Worten stürmten sie auf mich ein Und ich musste mich ganz deutlich erklären Ausweichen konnte ich nicht Ob schon ich's am liebsten getan hätte Wie ich's auch drehen mag, sagte ich zögernd Ich komme immer wieder in eine Gemütsverfassung In der ich der Welt und dem Leben Beim besten Willen keinen Geschmack abgewinnen kann Ich sage nicht mit meinem Weltprotz Ich mag nicht Ich sage vielmehr ganz deutlich Ohne jedes persönliche Ekelgefühl Mir ist die ganze Geschichte unsympathisch Ich halte mich eben Da ich doch existiere Für berechtigt Der ganzen Existenzkomödie kritisch gegenüber zu stehen Das einfach persönliche Unbehagen Will ich für überwindlich Wohl auch für protzenhaft blasiert Und jedenfalls für unberechtigt halten Halt, rief nun der Generalabd Malik So kommen wir nicht weiter Gib uns mal zunächst eine größere Anzahl von Geschichten her In denen das persönliche Stimmungselement Mehr im Hintergrunde bleibt Das setzte mich nun in große Verlegenheit Denn ich wusste nicht recht Welche Geschichten hier am Platze sein könnten Außerdem widerstrebte es mir In dieser Form Rede und Antwort zu stehen Aber die Herren Denen ich das auseinandersetzte Wollten in jedem Falle sieben Manuskripte haben Und so suchte ich den sieben Sachen Die mir so beinahe unpersönlich zu sein schienen Zusammen und gab sie heraus Dann rauchte ich meine nahrhafte Zigarre ruhig weiter Und die sieben Herren aus dem alten Ägypten Schluckten ihre kleinen Sterne Und lasen dazwischen meine sieben Sachen Die nun hier folgen mögen Ende von Abschnitt 22 Abschnitt 23 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Zahlenglück Eine Seefantasie Wie das brodelt und wie das zischt Und wie das summt und wie das rumort Und der Vollmond glitzert und blitzt übers weite Meer Aus dem rauschenden, wogenden Meere Steigt der Glückskrater heraus Das ist ein imposanter Felsenkomplex Der Feuer speit Wie ein angestochener Drache Und dampfen tut der Glückskrater Wie ein totgehetztes Rennpferd Der Vollmond glänzt Als wenn er sich aufpusten möchte Er bleibt aber wie er ist Voller wird er nicht Es ist ihm das ganz unmöglich Die Dampfwolken des Kraters sind so weiß wie der Kalk an der Wand Wie Gespenster laken Und Gespenster stecken auch drin in den weißen Dampfwolken Hexen Ganz verrückte Hexen machen da einen Mordsradau In den Dampfwolken schimpfen die Hexen Was Zeug und Leder hält Und das Geschimpfe klingt mit dem Rumor im Innern des Kraters trefflich zusammen So harmonisch wie Dudelsack und Harmonium zusammenklingen Und die Lava quillt über den Kraterrand Aber das Feuer des feuerspeienden Berges ist nicht zu sehen So dick ist jetzt der weiße Dampfwolkenqualm Und die Hexen werden ganz rasend vor geifernder Wut Denn die heiße Lava ist keine gewöhnliche Lava Zahlenlava ist diese Lava Sie besteht aus lauter glühenden giftigen Zahlen Die sich drängen und balgen wie Gassenbuben Da gibt's kleine Zahlen und große Zahlen Und die bilden immer wieder die schönsten Rechnungen Klappernde Zahlenketten Und die Zahlen sind lebendig wie krabbelnde Fische Die ins Netz gegangen sind Die Zahlen sind die Kinder der Hexen Eine ganz famose Lava Nette, niedliche Kinder sind's Das ist wahr Die Hexen schimpfen, was Zeug und Leder hält Denn den Kindern sieht man gleich die saubere Rasse an Die machen ihren Müttern alle Ehre Das aber passt den werten Eltern nicht Die Kinder sollen sich nicht gleich verraten Und die Hexen holen ihre Ruten vor Und hauen die glühenden Zahlen Um sie äußerlich hübsch zu machen Da werden denn bald die Zahlen so herrlich Wie die Schmucksachen in den Schaufenstern der Juwelierläden Sie werden zu goldenen Zahlen Und zu brillant Zahlen Und zu email Zahlen Und zu feinsten Nielo Zahlen Und als solche rutschen sie nun langsam den Berg hinunter ins Meer Und auf der großen Rutschbahn Geben die Mütter ihren Kindern die schönsten Lehren mit auf den Weg Ihr müsst immer sehr freundlich tun Kreischen sie wütend Sonst könnt ihr ja den Menschen nicht den Kopf verdrehen Ihr müsst den Menschen plausibel machen Dass ihr ihnen das einzig wahre Glück bringt Das große Zahlenglück Ihr dürft euer Gift erst dann ausspritzen Wenn ihr euch an den Menschen festgesogen habt Und dann müsst ihr den Menschen den Kopf dick machen Mit eurem Gift Dass die Menschen blind werden für alles Und nur euch lieben Euch Hexen zahlen Ein anderes Glück als das Zahlenglück Darf's für die Menschen nicht geben Hihihi Und die Hexen kichern Und die Kinder johlen Und sie schimpfen dazu Und wie sie schimpfen Da sind alle Fischweiber der ganzen Welt Rein gar nichts dagegen Und dabei geht die Zahlenlava gierig hinunter Und taucht zwischend hinein in das Wogengewimmel des Meeres Und das Meer glitzert und funkelt Und das Meer glitzert und funkelt Und nicht versteht Woher all der Glanz herkommt Er, der Mond Ist doch immer noch nicht voller geworden Und die schimmernden Und die schimmernden Prachtzahlen schwimmen zu den Ländern der Erde Von oben bis unten mit Zahlenglück erfüllen Und die Menschen werden sich alle in das Zahlenmeer stürzen Und das Gelächter im Glückskrater wird ein großes Erdbeben erzeugen Und die Köpfe der Menschen werden bei dem Zahlenglück so dick werden Dass der alte Vollmond bald neidisch werden dürfte Wenn er all die großen Wasserköpfe sieht Und der Vollmond wird sich wieder aufpusten wollen Und es wird ihm nicht gelingen Denn er kennt ja nicht das menschliche Zahlenglück Ende von Abschnitt 23 Abschnitt 24 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der Revolutionär Der Gemeindelehrer Lehmann war ein Menschenfreund Er beklagte täglich, beinahe stündlich Das große Unglück, das durch den Krieg in die Welt kam Und Lehmann beschloss, alle Gemeindelehrer zu Gegnern des Krieges zu machen In einem Rundschreiben, das er für sein eigenes Geld drucken ließ Bat er alle seine Kollegen inständig Der ihnen anvertrauten Jugend selbst von den Kriegstaten der eigenen Nation Für dahin nicht mehr mit Begeisterung Sondern nur noch mit dem Ausdrucke herzlichen Bedauerns zu erzählen Dieses Rundschreiben kam den Vorgesetzten des Menschenfreundes zu Gesicht Und es entstand im Volksschulratsgebäude eine peinliche Stille Die Leiter der Volksschulangelegenheiten befürchteten sämtlich Dass derartig revolutionäre Rundschreiben auch in den Kreisen Die der Regierung nahestehen gelesen werden könnten Und man beschloss, im Volksschulratsgebäude gleich ganz energisch vorzugehen Und der Gemeindelehrer Lehmann ward seines Amtes entsetzt Und Pensionsgelder wurden ihm nicht ausgezahlt Lehmann war schwächlich gebaut und fand keine andere Stellung Es ging ihm immer schlechter Und seine Frau wurde täglich, beinahe stündlich, immer erregter Und Lehmanns Frau stürzte sich eines Nachts zum Fenster hinaus Und blieb tot auf der Straße liegen Lehmann ging wie ein Träumender mit glasigen Augen umher Und konnte gar nicht mehr ordentlich denken Auf einem großen Platze der Großstadt Mitten unter unsäglich vielen geschäftig dahin eilenden Menschen Fing Lehmann, der Menschenfreund, plötzlich ganz furchtbar laut anzulachen Nein, rief er dann immer noch lachend Es kommt doch eigentlich auf ein Menschenleben mehr oder weniger nicht an Der Krieg ist eine ganz vortreffliche Einrichtung Und er ging lächelnd in die Destillation, die dicht neben dem Hause lag In dem sich seine Wohnung befand Und in der Destillation lächelte er immer fort Dass es den Gästen des Lokals unangenehm auffiel Als die Leiche seiner Frau vorbeigetragen wurde, lächelte er immer noch Der Wirt der Destillation forderte den Menschenfreund auf, das Lokal zu verlassen Ende von Abschnitt 24 Abschnitt 25 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese Librifox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der höfliche Eremit Ein Menuet Guten Tag, sagte schmunzelnd der höfliche Eremit Und er schüttelte dabei seinem Freunde immer wieder höflich die Hand Sei willkommen, rief begeistert der große Einsiedler Und dabei rückte er seinen Ledersessel ans Fenster Und drückte seinen Freund in den Ledersessel hinein Hier hast du Zigarren, schrie der allzeit einsame Mann seinem Freunde ins Ohr Und gleichzeitig zündete er ein Zündholz an, das er in brennendem Zustande dem Freunde zierlich hinhielt Wir trinken Grog, kreischte der herrliche Wirt seinem Gaste ins Ohr Und bald brodelte das kochende Wasser Und dann war's gemütlich in der Einsiedlerhöhle Der Herr des Hauses sprang und tanzte vor Vergnügen Und erzählte dabei in einem Fort Ja, die Höflichkeit Mein guter Freund, brüllte der höfliche Mensch Und dabei nahm er seinen schönen Revolver von der Wand Und schoss einen Spatz, der auf dem Fensterbrette saß, mausetot Der Freund drückte sich Der höfliche Eremit drückte ihm herzlichst hundertmal die Hand Und bat ihn ja recht bald wiederzukommen Der Freund drückte sich Der Spatz aber war tot Ganz tot Ende von Abschnitt 25 Abschnitt 26 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Parademarsch Verrückte Beinvision Und sie schreiten mächtig aus Die Trompeter Die guten Trompeter Blasen so hell in den Frühling hinein Und die Beine der Soldaten Heben sich immer wieder zum Himmel auf Oh, es sind so viele Soldaten Welche Lust muss es sein So viele Soldatenbeine ganz und gar beherrschen zu können Und sie schreiten mächtig aus Und sie schreiten mächtig aus Hoch das alte Soldatenbein Höher Noch höher Immer noch höher Bis in den alten blauen Himmel hinein So ist es fein Ja Ja, es muss tatsächlich fein sein Herr vom Soldatenbein sein Beine hoch Alle Beine hoch Hurra Der Frühling lacht dazu Und die Trompeter blasen immer noch Sie blasen über die grünen Rasen Es sind so viele Trompeter Aber oben über den Wolken Liegt der Herr der Soldatenbeine Lang ausgestreckt Wie eine lange, lange eiserne Maschine Und die sieht so gräulich schwer aus Beängstigend Sollte dieser Herr von Eisen Diese Maschine Diese Beinmaschine Die Absicht haben herunterzufallen Ich danke schön Mein Schädel ist nicht von Eisen Anderer Leute Schädel auch nicht Denen, die sehr viel über alles nachdenken Wird schon ganz prägend gliedrig So'n geharnischter Riesenritter Wenn der aus den Wolken fällt Buh, hu, rechtes Bein Buh, hu, linkes Bein Aber wie? Was ist das? Da kommen ja andere Soldaten Schwarze Ganz schwarze Große Gespenster Zwei Meilen große Sehr schlanke Mit schlackrigen Gliedern Und langen, dürren, wackeligen Knochenbeinen Und die Knochenbeine heben sich Genauso wie die Soldatenbeine Beim Parademarsch Nur noch viel höher Viel, viel höher Wahrhaftig Bis an die Sterne Und jedes Mal Wenn die Gespenster oben Mit den kralligen Zehen Einen Stern berühren Fällt der runter Der Himmel weiß wohin Und während die Gespenster Immerfort in Zickzacklinien Durch die anderen Soldaten Durchstolzieren Werden allmählich alle Sterne Vom Himmel heruntergerissen Auch Sonne und Mond So dass es ganz duster wird Ringsum Die Trompeter blasen Immer noch in der alten Tonart Die Soldaten und Gespenster Marschieren unentwegt weiter Man hört's Man hört's Die Stiebelsohlen klatschen man so Die Gespenster Treten ein bisschen leiser auf Und jetzt wird's oben Über uns plötzlich wieder hell Der Herr der Beine Der mit seiner ungeheuren Hochfeudalen Stahlrüstung Lang ausgestreckt Auf den Wolken liegt Wie eine lange Maschine Wird innerlich erleuchtet Wie, weiß ich nicht Aber die Stahlgewölbe Werden auf Brust und Bauch Ellenbogen, Knie und Schienbein Überall hell Die Wolken dazwischen ebenfalls Der Herr der Soldaten Und Gespensterbeine Diese eiserne Maschine Die augenscheinlich Ich jeden Augenblick aus den Wolken fallen möchte Wie ein ehrlicher Nachtwächter Der Herr des Kriegs Der schlägt das Visier auf Und schaut hinab Grinsend Wie ein frecher Gewohnheitsmörder Das Gesicht oben ist jedoch ganz Feste, feste Immer mutig auf und ab Immer mutig auf und ab Auf und ab Es ist unheimlich Ich öffne wieder die Augen und Und sehe nichts Gar nichts Alles ist duster und Merkwürdig So ölig Als wenn's Maschinenöl Als wenn's Maschinenöl Geregnet hätte Stiebelknarren Trockene Eichen Rauschen Flinten Knattern In der Ferne Und oben Scheuern sich im Marsch Takt Eiserne Ungeheure Beinschienen Und nun Prasselt Wahrhaftig Ein veritabler Ölregen Auf mein Haupt Hernieder Das ist mir höchst Unangenehm Beinah ekelhaft Alles Duster und Ölig Und die Trompeter Blasen immer zu Ohne Pause Was ist das Was ist das alles Dalldorf Und Maison De Santé Nee Ich wees schon Bloß Europa Und Amerika Selbstverständlich Was dachten sie Die Eisenbeinmaschine Wird wieder ordentlich Eingeölt Naja Alles klar Hinter den Kulissen Alten spanischen Wänden Klatscht die Zukunft Fortwährend Bravo Bravo Bravissimo Ende von Abschnitt Abschnitt 26 Abschnitt 27 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese Libri-Fox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Mehr Glück Eine Groteske Das alte Meer tobt Und langsam steigen aus den schäumenden Wogen Geister heraus Maßlos riesige Geister Mit wildem Trotz kommen sie höher und höher Ihre Fäuste sind geballt Sie drohen mit ihren geballten Fäusten Und plötzlich schlagen sie mit ihren Fäusten aufs tobende Meer Das die schäumenden Wasser hoch aufspritzen bis an die Sterne Unergründliches Maragd grüne Augen starren aus den Geisterköpfen heraus in die Welt hinein Verzehrende Wehmut und maßloser Zorn kreischt in diesen grünen Augen Das alte Meer tobt Und langsam tauchen die Geister des Meeres wieder hinab ins alte kalte Wogenbett Gurgelnd schließt sich das Wasser über den haarigen Köpfen In denen die smaragdgrünen Augen verlöschen Und wieder tobt das Meer Einsam Einsam Und groß Ende von Abschnitt 27 Abschnitt 28 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die drei Denkmäler Das Denkmal eines Esels Das Denkmal eines Schweines Und das Denkmal eines Fuchses Zirrten den Platz einer Großstadt Nachts um die zwölfte Stunde Sprachen die Denkmäler miteinander Jedes Denkmal sagte Was sich bloß die Menschen dabei gedacht haben Als sie mir eine solche Ehre zuteilwerden ließen Ende von Abschnitt 28 Abschnitt 29 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Stille Nacht Stille Nacht Der große Lärm ist fort Totentanz Zwei Elefantenrüssel winden sich neben mir Als suchten sie was Einer rechts und einer links Nachtglück Jetzt hat das große Schweigen begonnen Das lautlose Schwärmen bricht an Mit düsteren Wolken Totentanz Die Priester bewegen ihre Arme so wie Elefantenrüssel Die heiligen Tiere schweben empor und sinken zurück Kommen näher und wenden den Kopf mühsam nach rechts und nach links Als suchten sie was Nachtglück Meine beiden Elefantenrüssel schmiegen sich an mich Schlingen sich um meinen Leib und Rücken Würgen Totentanz Ich schwebe weiter den düsteren Wolken zu In der trüben Dämmerung sind die Priester mit den heiligen Tieren Jetzt lösen sich meine beiden Elefantenrüssel von meinem Leibe langsam los Die Priester setzen sich auf die heiligen Tiere und reiten davon in die Finsternis Nachtglück Ich bin allein Alles verschwindet Die trübe Dämmerung zerfließt und wird ganz schwarz Die Welt ist dunkel Wie einst Totenglück Nun entwickelte sich das folgende Gespräch King Ramses Wir nehmen zunächst an, dass du allem irdischen Realitätenwert nicht beimessen willst Bemerken aber, dass du dieses löbliche Wollen sehr häufig zu vergessen pflegst Und dieser Vergesslichkeit entspringen deine traurigen Stimmungen in erster Linie Du brauchst dich nicht zu genieren Auch die größten der irdischen Philosophen haben an dieser merkwürdigen Vergesslichkeit gelitten Auch das Meer ist eine reale Sache durchaus nicht Nichts ist so merkwürdig wie die Vergesslichkeit der Skeptiker Aber so kommt es, dass deine sieben Geschichten über die ganz gewöhnliche Anschauungsart der Dinge nicht sehr hoch hinausragen Siehst du das ein? Ich? Ja, ich muss das wohl einsehen Obwohl ich nicht recht weiß, was ich denn zusammendichten sollte Wenn ich die Eindrücke, die ich von der Welt empfangen habe, beim Dichten weglassen wollte King Ramses Das war nicht sehr geistreich erwidert, liebes Onkelchen Der radikale Skeptizismus, der die Grundlage sämtlicher Philosophäne ist Bedeutet durchaus nicht die große Lehre von der großen Lehre der Welt Vielmehr das Gegenteil Wenn die Welt, wie sie den menschlichen Sinnesorganen erscheint Nur eine einzige Seite des Daseins der Betrachtung darbietet So wird das Dasein wohl noch mehr Seiten haben Und wir irren wohl nicht Wenn wir sagen Noch unendlich viele Seiten Und wenn du dieses beim Dichten nie vergessen würdest So würde jede deiner Dichtungen Einen kolossalen Hintergrund bekommen Und du würdest beispielsweise die scheinbare Tatsache Dass sich eine arme Frau zum Fenster hinaus gestürzt hat Mit einem Weltenhintergrunde ausstatten Der die scheinbar traurige Tatsache Als ein wunderbares, rätselhaftes Phänomen erscheinen lässt In dem auch Strahlen des allmächtigen Weltganzen aufsprühen Die nur dem Dummkopf unsichtbar bleiben Ich Da muss ich nur fürchten, dass diese Anschauungsart Die menschliche Rohheit noch vergrößern könnte Die Realität der Empfindungen kann ich doch nicht so ohne weiteres leugnen King Tutmosis Halt, das geht denn doch zu weit Wenn du schon die Realität der sogenannten Gegenstände und Tatsachen leugnest So wird dir doch nichts anderes übrig bleiben Als auch die Realität deiner Lust- und Schmerzempfindungen zu leugnen Ich möchte bloß wissen, wo bei diesen die Realität sitzen soll Die sogenannten seelischen Schmerzen erscheinen uns nicht einmal als direkt aus einer veritablen Ursache entspringende Empfindungen Man schneide die Räsonements ab oder ändere sie um, so ist die Seelenqual nicht mehr da Und der physisch genannte Schmerz wird in den meisten Fällen auch bloß durch Räsonements dazu Wir können dir sogar verraten, dass alle Schmerzen nur durch die Räsonements entstehen Und solchen ganz künstlich entstehenden Empfindungen willst du Realität beimessen Die Schmerzen bekommen gewöhnlich erst in der Erinnerung Existenzgewänder Ich So Also Wenn mir ein Bein abgehackt wird, so ist das gar kein Schmerz King Tutmosis Zieh nur die Furcht vorher und die Räsonements für die Zukunft nachher von dem Schmerz ab So wird von diesem höchstens ein Etwas zurückbleiben Das dir notwendigerweise unangenehm nicht zu sein braucht Ich Wie steht es nun aber mit den sogenannten moralischen Räsonements? King Neho Mir erscheint doch, dass sich die Behandlung dieser Frage auch ganz von selbst ergibt Da wir sämtlichen Räsonements den realen Wert abstreiten müssen, so haben auch die moralischen Keinen realen Wert Und hieraus folgt sehr viel Ich Das glaube ich schon Eine veritable Gemeinheit ist nicht mehr eine veritable Die Schurken und die Gewissensbisse werden zu Nebel gebilden, die man einfach wegblasen kann King Neho Und es ist nicht mehr nötig, dass du dich über einen Parademarsch allzu sehr entrüstest Ja, der ganze Entrüstungszauber nimmt bedenklich komische Physiognomien an Wenn man auch die moralischen Qualitäten der menschlichen Handlungsweise als Gedankenkompositionen hinstellt Die nur im Banne menschlicher Sinnesorgane ein Daseinsrecht haben Und höhere Lebewesen gar, die über Gestirne oder über noch größeres Gebieten nach menschlicher Moral behandeln zu wollen Wirkt einfach komisch Ich Aber jedenfalls darf man deshalb die Rohheit nicht für eine göttliche Sache halten King Amenophis Wer als Mensch erkannt hat, dass er überall von Dingen umgeben ist, die reale Bedeutung nicht haben Und wer daher davon überzeugt ist, dass die Welt in Wahrheit unendlich viele Male bedeutender und grandioser ist Als sie menschlichen Augen erscheint Der ist gar nicht mehr imstande, etwas zu begehen, was andere Menschen Roh nennen könnten Dass eine jede Lehre auch missverstanden wird, ist doch eine natürliche Folge der unendlich großen Vielseitigkeit aller Dinge Es haben eben unsere gesamten kosmischen Vorstellungskombinationen gleichfalls keine reale Bedeutung Da die Welt noch immer unendlich viele Male grandioser ist, als wir durch Worte anzudeuten vermögen Und das muss man behalten Und darf es nicht vergessen Dann wird man nie wieder ein trauriges Gesicht machen, das in keinem Falle geistreich aussieht Ich, ja, ich erkenne sehr gerne an, dass die Vergesslichkeit in dieser Angelegenheit Orgien feiert Ich glaube schon, dass hier der Kern aller Sentimentalitäten steckt Wir müssen viel öfter daran denken, dass unser ganzes Leben wirklich nur ein plastisches Schattenspiel ist Der Oberpriester Lappapi Und darum müssen wir auch an der Grandiosität der Welt niemals zweifeln Es darf uns nie wieder in den Sinn kommen, dass irgendeine Sache nicht harmonisch in das Weltganze hineinpasst Wir müssen ganz fest davon überzeugt sein, dass die Welt, die sich in unendlich vielen Anschauungsformen allen Lebewesen offenbart, so großartig ist, dass jeder Zweifel an dieser Großartigkeit von selbst verstummen muss Es muss uns einfach wie etwas Lächerliches vorkommen, wenn jemand sagen möchte, dieses ganze Leben ist nicht einen Dreier wert Sowas kann nur ein Ungebildeter sagen Oder einer, der wieder mal die wichtigsten Erkenntnisse unseres Lebens vergessen hat Ich, ja, ich sehe ein Wir sollen zu allen Zeiten vor dem Weltganzen knien und anbeten Der Oberpriester Lappapi Das Knien und Anbeten ist eine Gewohnheit einfacher Lebewesen Wer weiter in der Erkenntnis gekommen ist, bildet sich nicht mehr ein, dass er jemals dem Weltganzen näher sein könnte Er glaubt auch nicht, dass das Weltganze ein Wohlgefallen an knienden Betern haben könnte Das wäre denn doch allzu plumper Anthropomorphismus Ich, aber das Bewusstsein sollen wir haben, dass keine Auflehnung dem Ganzen gegenüber erlaubt ist General Abt Malik Wir sollen uns bloß gegen die Traurigkeit auflehnen Und auch nie vergessen, dass es dem Weltganzen eigentlich ganz gleichgültig ist Ob sich ungebildete Leute gegen das Weltganze auflehnen oder nicht Wenn jemand mal auf die Welt schimpft, so macht er sich nur lächerlich Und darum soll man den Leuten, die nicht immer mutig sind, von Zeit zu Zeit einen derben Puff versetzen Es eignet sich übrigens auch die Soldateska des Erdballs sehr wohl dazu Die Trauerklöpse des Erdballs ein wenig durch Püffe aufzumuntern Das soll man auch nicht vergessen Ob schon es nicht so leicht zu begreifen ist Die Soldateska hat eben ebenfalls ihre guten Seiten Wie alles, was da zu sein scheint Was der physische Schmerz im Leben des Einzelnen bedeutet Das bedeutet der Krieg im Leben der Völker Schmerzen und Krieg sind dazu da, zum Leben zu reizen Ich Also man schlägt sich gegenseitig tot, um den Beweis zu führen, dass das Leben wirklich lebenswert ist? Nicht wahr? Der Oberpriester Lapapi Höherstehende Lebewesen brauchen natürlich so plumpe Lebensreizer nicht mehr Aber ich bitte dich nicht zu vergessen, dass auch der Tod eine reale Bedeutung nicht hat Auch das Sterben ist in unserem Leben ein Ding, das was anderes ist, als es zu sein scheint Der Pyramiden-Inspectory Body Und deshalb sollen wir immer im Geiste Pyramiden erbauen und in diesen Pyramiden unsere Schmerzen fein einbalsamiert zur Ruhe bestatten Unsere Schmerzen haben auch ihre guten Seiten Schade, dass meine Herren Vorredner schon so viel geredet haben Sonst hätte ich auch länger reden können Und deshalb sind wir auch so froh, dass wir da Manuskript legen wollen Dieses, sagt der Inspektor, schluckt noch einen kleinen Kometen runter und pfeift Und sofort wird alles ganz dunkel Unsichtbare Hände heben mich auf, tragen mich weit fort und legen mich in ein großes Bett, allwo ich sofort einschlafe Und während ich schlafe, nehmen mir unsichtbare Hände ein Manuskript weg, das ich den Herren aus dem alten Ägypten gerade recht feierlich überreichen wollte Ende von Abschnitt 29 Abschnitt 30 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Nussbaumtorte Auf der Pyramide des Zekrops, die auch in der Nähe der alten Zwingst zum Himmel aufragt, flüsterten die Gespenster Sieben durchsichtige Totengräber legten eine Mumie auf die zehnte Stufe der Pyramide vorsichtig hin Der Mond glänzte und die sieben Totengräber steckten flüsternd sieben Streichhölzchen an und erweckten die olle Mumie Nach dieser geheimnisvollen Tat verschwanden die sieben Totengräber wie Zigarrendampf verschwindet, wenn ein großer Wind kommt Und die Mumie, ein alter ägyptischer Priester, erhob sich und kletterte Behände auf die Spitze der Pyramide, allwo ein europäischer Baumeister mit untergeschlagenen Beinen wie ein alter Pasha dasaß Die Herren begrüßten sich mit verschiedenen Verbeugungen, aber ohne Worte Vor dem Baumeister stand eine hohe Nussbaumtorte, ein Meisterwerk der höheren Konditorkunst Gearbeitet nach einem alten arabischen Rezept, das zur Zeit des Kalifen Mutter Wackil berechtigtes Aufsehen hervorrief Der Priester nahm auf der anderen Seite der Nussbaumtorte dem Baumeister gegenüber Platz Holte sein heiliges Steinmesser aus der Gürteltasche und langte zu Die Herren aßen zusammen wie alte Bekannte Der Mond glänzte und der Priester sprach, während er ein großes Tortenstück kunstgerecht zerschnitt Mit dem ganzen Leben ist nicht viel los, darauf kannst du dich verlassen Ich weiß das ganz genau, denn ich kenne die Erde bereits seit 5000 Jahren Heute feiere ich wieder mal meinen Geburtstag Ich sage dir, alles ist einfach miserabel Als Geist hat man auch nichts von seinem Leben Ich freue mich, dich hier angetroffen zu haben Aber ich freue mich nur, weil ich jetzt wieder mal die beste Gelegenheit habe Einen Menschen von der absoluten Lächerlichkeit des Daseins überzeugen zu können Nun rede du, sonst komme ich zu kurz bei der Torte Der Baumeister blickte hinab in den Mondenschein Der auch die Wüste Sahara ganz hell machte Und sagte nach einer Weile Meine liebe Mumie Wenn du noch ein Wesen bist, das menschliche Philosophie im Leibe hat So wird es dir nicht gelingen, mich von der Lächerlichkeit des Daseins zu überzeugen Köstlich, rief die Mumie, warum denn nicht? Weil dir, versetzte der Baumeister, klar sein muss, dass du weder die Welt noch das Leben Weder das kosmische Dasein noch das menschlich-irdische Dasein durchschauen kannst Und weil sich ein anständiger Mensch, der Philosophie im Leibe hat Nicht ein Urteil über Dinge bildet, die er nicht durchschauen kann Nun wurde die Mumie mächtig wütend Und schrie laut in den afrikanischen Mondenschein hinein Mensch aus Europa, was erlaubst du dir? Ich bin ein alter Priester aus dem alten Ägypten Nenne mich hinfort nicht mehr Mumie, sondern wie sich's gebührt Ich habe fünf Jahrtausende durchlebt Und den größeren Teil dieser Zeit als Geist durchlebt Da werde ich die Welt und das Leben doch wohl kennengelernt haben Mitnichten, erwiderte gelassen der Baumeister Und wenn du fünf Millionen Jahre durchlebt hättest Du wärest ebenfalls noch nicht so weit Um Welt und Leben ganz durchschauen zu können Warst du vielleicht vor zwei Jahrtausenden im nahen Alexandria? Selbstverständlich, brüllte der Priester Da hast du wohl auch, fuhr der andere fort Die Skeptiker kennengelernt Die da auseinandersetzten Dass wir nur Sinnbilder der Welt Diese selbst aber nicht zu erkennen vermögen Ach, darauf willst du hinaus Rief nun wieder lachend die Mumie Wenn du mit so alten philosophischen Schateken ankommst So wirst du mich nicht aus dem Text bringen Wenn wir gar nicht rauskönnen aus unseren Sinnbildern Wie's die Skeptiker behaupten So ist ja dieses famose Sinnbilder-Dasein erst recht ein Jammer-Dasein Dann können wir doch erst recht kein Loblied auf unser irdisches Gefängnis singen Diese schwarze Käseglocke, unter der wir hier sitzen, verdient es eben nicht Dass wir sie Himmel nennen, nicht wahr? Durch die paar hellen Löcher, die ihr da oben Sterne nennt, kommt nicht allzu viel Licht in unser Dasein hinein, nicht wahr? Ja, ja, es ist kein erhebendes Gefühl In dieser leeren Käseglocke wie eine Made dazusitzen und nicht weiter zu können Eingeklemmt von den inhaltslosen Bildern unserer Sinne Nur rede du, sonst komme ich zu kurz mit der Torte Und der alte Priester aß wieder wie ein Scheunendrescher Und versuchte mehrmals zu lächeln Was ihm aber bei dem permanenten Gekau nicht gelang Der Baumeister klatschte währenddem mehrere Male mit der flachen Rechten Auf die eine Pyramidenseite wie auf einen Pferdeschenkel Dass es lustig durch den Mondschein schallte Und sprach dann, nachdem er noch ein gutes Stück von seiner Torte gegessen hatte Folgendermaßen Viel edler Priester aus dem alten Ägypten Deine Fantasie ist sehr madig Ich danke Aber, um in deinem ägyptischen Bilde vom Himmel zu bleiben, frage ich dich Warum sollen wir denn nicht durch die hellen Löcher da oben durchkönnen? Mit unseren Augen können wir doch die Löcher durchblicken und andere Welten sehen Genügt das denn nicht? Haben wir denn nicht ein paar Augen im Kopf, die überall durchdringen können Und überall alles sehen können? Und trotz unserer herrlichen Augen nennst du unsere Welt ein Gefängnis? Edler Priester, es steckt, wie ich gleich geahnt habe So schrecklich wenig Philosophie in deiner trübsinnigen Weltanschauung Ich kriege beinahe die Schimpfsucht Donnerwetter Mit unseren herrlich leuchtenden Augen kommen wir eben aus unserer dunklen Weltglocke raus In Millionen anderer Welträume hinein In denen alles anders ist So wie wir es gerade wollen Voll lachender Herrlichkeit und allmächtiger Grandiosität Unsere Augen haben einen Weltenwert Unser Sinnbilder-Dasein können wir so reich machen Dass uns die ganze Unendlichkeit dagegen klein erscheinen kann Wir können doch mit unseren Augen, auch wenn sie blind geworden sind Zu allen Zeiten alles sehen, was wir wollen Genügt das denn immer noch nicht? Ein Dasein, in dem wir schlechterdings alles haben Was von unserer Natur empfangen und gehalten werden kann Ein solches Dasein sollen wir miserabel nennen? Ein herrlicheres Dasein können wir uns ja gar nicht denken Das gibt's ja gar nicht Der Baumeister war ganz außer Atem gekommen Eulen flogen fauchend an der Pyramide vorüber Die Mumie hörte für ein paar Augenblicke mit ihrem Kauen auf und sagte hüstelnd Rotbackige Begeisterungsweisheit, Jünglingspoesie Deinen Reden fehlt ja das Rückgrat Dein Augenamüsement bleibt doch nur eine simple Sinnenlust Wenn du mit der Sinnenlust allein zufrieden bist, so weiß man ja, was man von dir zu halten hat Aber bei genügsamen, einfachen Gemütsmenschen wirst du großen Anklang finden Bei denen kannst du Triumphe feiern Der alte Priester aß jetzt langsam weiter Und besah den Rest der Nussbaumtorte mit größtem Eifer Als wenn er ihr Rezept, ihre Seele entdecken wollte Da sagte der Baumeister, alle zehn Finger krallenartig erhebend Ich übersehe das Witzige in deiner Randglosse Denn es war nicht sachlich und nicht korrekt Aber ich verstehe wohl, dass du von den menschlichen Sinnen nicht viel halten magst Du hast ja eingeschrumpfte Sinne Eine eingeschrumpfte Nase, eingeschrumpfte Augen und Ohren Entschuldige, dass ich das nicht gleich bemerkte Aber mit deinen eingeschrumpften Sinnen darfst du dich hier nicht als Weltweiser aufspielen Das schickt sich nicht für einen Geist Der Philosophie im Leibe zu haben glaubt Der Baumeister reinigte sein silbernes Kuchenmesser Während der alte Priester aus dem Ägypterlande Den ganzen Rest der Nussbaumtorte mit beiden Händen ergriff Und ganz ungeniert hineinbiss wie ein wildes Tier Aus einer Ärgerstimmung fuhr der Herr aus Europa Während er sein Kuchenmesser in seinen Überzieher steckte fort Macht man keine Weltanschauung Es ist doch lächerlich Wenn man eine gelegentliche Durch Verdauungsstörung oder sonst wie hervorgerufene Weltverachtung In Permanenz erklären möchte Man kann ja nicht einmal eine gelegentliche Weltverulkung in Permanenz erklären Man kann auch, entgegnete die Mumie Eine gelegentliche Weltverhimmelung nicht in Permanenz erklären Das ist ebenfalls lächerlich Aber nicht so dumm wie deine Trübsinnsphilosophie Gab der Baumeister zurück Die Mumie schluckte den letzten Happen von der Torte runter Und fragte höhnisch Was sagst du nun? Der Baumeister klatschte wieder mit der Rechten auf seine Pyramide Und blickte hinüber zu der großen Sphinx Die im Mondenschein leuchtete wie ein Gespenst Und der Herr aus Europa verglich stillschweigend die alte Sphinx mit der alten Mumie Die vor ihm saß, sodass es dieser unangenehm auffiel Sage mir doch Sprach nun langsam der alte Priester Warum wir deine lächerliche Nussbaumtorte aufgegessen haben Sag mir das und ich gehe Sag's mir doch Du bist ja so furchtbar schlau Das kann ich Versetzte da der Baumeister Erst dann dir sagen Wenn du mir gesagt hast Warum du keine weißen Manschetten trägst Da schnürte sich die Mumie fester ihre Wickelbänder um Er hob sich Schrie laut Pfui Deivel Und stürzte sich rücklinks die Pyramide runter Auf jeder Stufe schlug der Mumienkörper kräftig auf Was sich so anhörte Als würde ein alter Sack ausgeklopft Ein Lumpensack Viel Staub kam aus dem Sack heraus Der Staub war sehr alt Der heilige Nil glitzerte wie der Gürtel einer alten ägyptischen Prinzessin So viel Mondenschein kam von oben runter Der Mond umglänzte auch die Pyramide des Cekrops von allen Seiten Denn das himmlische Licht stand nun oben grad über der Spitze der Pyramide In der Cekrops oder ein anderer Pharao seinen langen Schlaf schlief Eulen flogen wieder fauchend an der Pyramide vorüber Wilde Träume hatten mich geplagt Ich schwebte immerzu zwischen großen papierenen Hampelmännern herum Die schrien immer Während unsichtbare Hände unten an ihren Strippen zogen Dass die papierenen Arme nur so flatterten Ja, die Hampelmänner, die schrien immer Wir leben ja gar nicht Aller Lebensschmerz ist pure Einbildung Der Schmerz ist Öl Und ich sah, wie Öl von den Hampelmännern heruntertroff Und unten ein großes Ölmeer erzeugte Das plötzlich zu brennen anfing Und abermals hoben mich unsichtbare Hände auf Und schwebten mit mir durch festlich strahlende Steingewölbe In denen die Wände und Säulen funkelten wie Brillanten Ist dieses Reich nicht herrlich? Also riefen die Unsichtbaren Und ich sagte Das habe ich mir alles schon tausendmal in meinen Träumen zusammengedacht Nachdem ich dieses gesagt hatte Saß ich wieder einem kleinen Nilpferdchen gegenüber Und das meinte lächelnd Jetzt träumst du nicht mehr Ich bin der Oberpriester Lapapi Und möchte mit dir über deine Nussbaumtorte reden Wie kommst du nur dazu Einem alten ägyptischen Priester eine so fadenscheinige Weisheit in den Mund zu legen Ich war nicht imstande, was Vernünftiges zu erwidern Und bat nur höflich um Entschuldigung Und dann nickte der Oberpriester und offerierte mir eine dunkle Zigarre Rauch nur, flüsterte er lächelnd Wobei seine großen weißen Zähne mich anglänzten Zuerst mal dein Frühstück auf Und dann wollen wir weiterreden Ich tat, wie er mich geheißen Die Zigarre brannte gleich Ohne Schwefelholz Und während ich rauchte Lief Lapapi im Zimmer herum und meinte hüstelnd Hm, hm, wenn ich jetzt was zu lesen hätte Nun, ich verstand die Anspielung Und es dauerte nicht lange So hatte der Lapapi was zu lesen Ende von Abschnitt 30 Abschnitt 31 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der alte Mörder Ein Gemütsmärchen Efeu rankte sich über das alte Gemäuer der stillen Ruinenwelt Und es war einmal ein Mörder Der Mordete ohne Unterlass So manchem Menschen Dasein machte er ohne Erbarmen ein blutiges Ende Der Mörder mordete stets mit seinem langen, kostbar ziselierten Patriarchendolch Dunkelgrüne Efeublätter fielen auf den Erdboden Als nun der Grausame nach harter Tagesarbeit wieder einmal des Abends seine Stammkneipe betrat Brachte ihm der Wirt Wasser zum Abwaschen des vielen Menschenbluts Und Wein zum Ausspülen des Magens Und während der Wirt seinen Gast eifrig bediente, fragte er so nebenbei Sagen Sie mal, lieber Herr Mörder, warum morden Sie stets am Tage? In der Nacht kann man doch viel gemütlicher morden Frische, hellgrüne Efeublätter schwebten durch die Stube zum Fenster hinaus Und nach einer langen Weile sprach darauf der alte Gewohnheitsmörder folgendermaßen In meinen Jugendjahren, als ich noch ein Mörderjüngling war, pflegte ich nur das Nachts zu morden Da traf es sich mal, dass ich einem alten Wucher im Walde auflauerte Die Nacht war dunkel und ich bekam nachher den Jammerkerl zu packen Ich schlug ihm gleich mit der Faust so feste unter die Nase, dass ihm alles Reden verging Und dann mordete ich, so wie ich's gewohnt bin Den Leichnam schmiss ich mitten auf die Straße, den Totengräber spiele ich nicht gern Die vielen Efeublätter wirken nicht angenehm auf mein Gemüt Was aber musste ich zwei Tage nach dem Morde hören? Ich musste hören, dass ich aus Versehen den ärmsten Mann der ganzen Gegend totgestochen hatte Und dass der Wucherer entkommen war Das ergriff mich furchtbar, und ich habe geweint wie ein kleines Kind Nein, einen armen Mann töten ist ein Verbrechen Einen Wucherer töten ist eine gute, brave Tat Und so morde ich jetzt nur noch am hellen, lichten Tage Man sieht dabei sofort, ob es auch nötig ist, solchen Kerl totzustechen Mancher Lump verdient bloß eine tüchtige Tracht Prügel Ich renke manchmal den Schuften nur die Arme oder die Beine aus und lass sie dann laufen Die also Bestraften vergessen die Lektion nicht so leicht und bessern sich gemeinhin Der Wirt nickte freundlich Und die Frau Wirtin brachte dem Herrn Mörder Eisbein mit Sauerkohl und gutes Lagerbier dazu Dunkle Efeuranken schwankten vor den Fenstern der Schenke Der Mörder sah die Ranken nicht Er trank nach dem Abendbrot noch eine kleine Weiße mit Kümmel Und ging dann hinaus in den Mondenschein Allwo viele schlechte Menschen spazieren, gingen den Berg hinauf Bis zur stillen Ruinenwelt, wo der dunkle Efeu mächtig wucherte Aber der Mörder beschmutzte seinen Dolch nicht Das nächtliche Morden hatte er sich ganz abgewöhnt Das war damals, als noch Richter, Staatsanwalt, Henker und Rechtsanwalt Dem Namen nach unbekannt waren auf Erden Die Justizpflege war noch von patriarchalischer Einfachheit Heute gibt es solche Leute, die mit so viel edlem Anstande Wie unser alter Mörder morden, nicht mehr Grüne Efeublätter fallen auf den Erdboden Ende von Abschnitt 31 Abschnitt 32 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese Libri-Fox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Trauermarsch Langsam schreiten die Gerippe, klappern im Takte mit ihren Knochen Schreiten schweigend mit Fackeln in der Knöchelhand durch die Straßen der großen Stadt Es ist Nacht, alles sehr einsam und von Zeit zu Zeit erschallt wieherndes Gelächter Sind's die Gerippe, die so scheußlich lachen? Oder lachen die Menschen, die aus den Fenstern rausgucken und dem Trauermarsch der Knochenleute so blöde nachstarren? Die Fackeln, die brennenden Fackeln stecken sich jetzt die Toten in den Mund Und die ganzen Schädel fangen an zu brennen Wieder wieherndes Gelächter Die Toten aber schreiten mit ihren brennenden Hirnschalen ruhig weiter Wie alte Soldaten Still geht's mit den Fackeln im Munde zur Stadt hinaus Und dann lacht es wieder so schauerlich Wer lacht denn bloß? Lach ich selbst? Ich bin ganz ernst Wie steht's? Ich glaube, die große Stadt lacht Ende von Abschnitt 32 Abschnitt 33 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Zwei Knaben gingen Zwei junge Leute gingen über Land Da kam ein alter Mann des Wegs und stöhnte sehr Die jungen Leute lachten Da kam ein eleganter Wagen Und er fuhr so schnell, dass der alte Mann nicht ausbiegen konnte und überfahren wurde Die jungen Leute lachten abermals Während sich der alte Mann auf der Landstraße hin und her wand und erbärmlich schrie Dies alles hatte ein Gendarme gesehen Er eilte herbei und half dem Alten wieder auf die Beine Und die jungen Leute lachten zum dritten Male Johlend wie Gassenbuben Da die beiden jungen Leute ganz gut gekleidet waren, fragte der Gendarm, woher sie kämen und wer sie wären Wir kommen, sagte der eine, vom Diner und sind moderne Leute Da gab der Mann des Gesetzes dem kühnen Redner eine Backpfeife Doch im selben Augenblicke hatte der moralisch Entrüstete einen Messerstich im Herzen Den hatte ihm der andere junge Mann gegeben Hiernach liefen die beiden jungen Leute davon Aufgegriffen sind sie noch nicht Ob schon unzählige der Tat verdächtig erschienen Die modernen Leute sagen jetzt nicht mehr, dass sie die modernen Leute sind Denn sonst machen sie sich gleich verdächtig Zum mindesten kriegen sie Backpfeifen Es sollen auch schon zwei moderne Leute totgeprügelt sein Das ist aber bloß ein Gerücht Wahr ist jedoch, dass neulich ein moderner angespuckt wurde Dir fehlt was an der Galle, sagte nach der Lektüre der Oberpriester Lappapi Und ich sagte gar nichts dazu Er aber fuhr fort Es gibt Leute, die da glauben, dass nur eine bitter ernste Weltanschauung Anspruch auf Bedeutung haben könnte Diese Leute merken gar nicht, dass sie sich mit ihrem traurigen Gesicht eigentlich nur blamieren Denn das Gesicht des Trübsinns ist zugleich das Gesicht der Unbildung Nur ungebildete Menschen sehen bitter ernst aus Wer ein bisschen weiter sehen kann Wer da gewohnt ist, mit weitem Blick in die Welt zu schauen Der lässt sich von dem äußeren, irdischen Scheine der Dinge nicht täuschen Der weiß, dass hinter der uns sichtbaren Erscheinungswelt Noch unendlich viele andere Erscheinungswelten stecken Und dass wir gar kein Recht haben, die Welt zu verachten Weil uns einzelne Phänomene, die von unseren Sinnen bemerkt werden Unverständlich oder abstoßend vorkommen Da horchte ich auf und bemerkte hastig Dann wär's aber doch wohl nötig, auf diese Phänomene einzeln einzugehen Damit, erwiderte der Priester, bin ich durchaus einverstanden Frage nur, und ich will dir Antwort geben Ich erklärte nun zunächst Dass mir die Art der menschlichen Körperernährung durchaus nicht imponieren könnte Und Lapapi antwortete Zunächst muss doch wohl zugegeben werden Dass das Essen und Trinken den Menschen durchaus keinen Schmerz bereitet Besonders, warf ich ein Wird den Menschen dann das Essen und Trinken keinen Schmerz bereiten Wenn sie nichts zu essen und zu trinken haben Ganz richtig, versetzte der Oberpriester Aber du wirst jedenfalls zugeben Dass eine wahrhaft gute Laune durch Hunger und Durst nicht umgebracht werden kann Zum Mindesten wird die Fantasie durch Hunger und Durst aufs Angenehmste gesteigert Und, habe die Todesfurcht mal total überwunden So werden dir die Schmerzen, die Hunger und Durst scheinbar verursachen Nicht sehr wehe tun Du kennst ja wohl jenen pessimistischen Philosophen Der das freiwillige Verhungern für die einzig anständige Selbstmordmanier erklärte Naja, indessen kommen wir auf das Essen und Trinken, das da zu sein scheint, wieder zurück Du willst sagen, ich merke das wohl, dass es dir nicht sympathisch ist, wenn man dazu lebende Tiere abtöten muss Ja, willst du noch was Besseres haben? Willst du gleich Sterne essen, wie wir es tun? Bitte Bitte unterbrach ich das kleine Nilpferd heftig Wir wollen doch ernst bleiben Ich finde ihre Bemerkungen frivol Das Nilpferd machte einen Luftsprung mit doppeltem Saltomortal oben im Gewölbe Wir befanden uns in einem sehr hohen Bibliothekzimmer Vergiss nicht, sagte der alte Herr, als er wieder vor mir saß Den Oberpriester La Papi, der hier vor dir steht, immer feste mit Du anzureden Und gewöhne dir ein wenig die Feierlichkeit ab Die habe ich am Nil vor vier Jahrtausenden so gründlich kennengelernt, dass ich keinen Geschmack mehr daran finde Ich wollte nun hören, was zur Sache gehörte und bat darum Da ward er aber wütend, schmiss drei dicke Folianten auf den Fußboden und rief Sollen wir denn hunderttausendmal erklären, dass irdische Visionen keine Realitäten sind? Weißt Du denn, dass die Tiere gelebt haben? Weißt Du denn, dass die Tiere, die Du essen darfst, gestorben sind? Man kann doch nicht Dinge verurteilen, die uns bloß furchtbar zu sein scheinen Wie oft sollen wir denn die alte Weisheit wiederholen? Es ist geradezu ermüdend und höchst langweilig Immerfort dasselbe vorzukauen Glaubst Du, wir seien als Professoren angestellt? Glaubst Du, wir hätten wie tellurische Magister die verdammte Pflicht und Schuldigkeit Immer wieder das einmal behandelte Thema nochmals zu behandeln? Der Oberpriester Lapapi ließ mich plötzlich allein Und da saß ich nun mit meinen Manuskripten zwischen den Bücherregalen Und bedauerte, dass ich nicht vorsichtiger vorgegangen war Und ich ordnete die Manuskripte, die ich noch hatte Und wählte drei Stücke aus, die ich bei der nächsten Gelegenheit den Ägyptern überreichen wollte Ende von Abschnitt 33 Abschnitt 34 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der Wurm Der Wurm in meiner alten Kommode nagt immer zu Immer zu Er wird ewig nagen Niemals wird er aufhören zu nagen Und ich muss es immer zu hören Immer zu Ob ich das ewig werde aushalten? Es ist nicht wahrscheinlich Ende von Abschnitt 34 Abschnitt 35 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Herbstmorgen Ach ja Rief er laut in den Morgenwind Und dabei setzte er sich auf eine Bank Er hatte so viel getrunken, dass er jetzt nicht mehr weitertrinken mochte Er hatte die ganze Nacht getrunken Die Welt ist ziemlich traurig und ganz bestimmt sehr langweilig Der Sommer ist jetzt auch kaputt Mit diesen Worten begrüßte er die Morgensonne Die mit einem alten Leiermann zusammen um die nächste Straßenecke kam Die Bank in den Anlagen war kühl Der Leiermann kam immer näher Und er hielt von ihm zwei Mark und fünfzig Pfennige Das Geld bestand aus Sechsern und Groschen Für das Geld sollte der Leiermann eine ganze Stunde ohne Aufhören spielen Die Vergnügungen der Wüstlinge sind immer sehr seltsamer Natur Doch da stieg aus dem Hause, das der alten Bank gegenüberstand, eine feine Rauchsäule heraus Die ward bald zu dickem Qualm Es brannte in dem alten Hause Der Leiermann aber musste ruhig weiterspielen Die Feuerwehr kam Polizisten zu Fuß und zu Pferde eilten nach rechts und nach links Der Leiermann spielte weiter Da wurden die Polizisten natürlich sehr ärgerlich über das unaufhörliche Spielen Der Leiermann wird verhaftet und abgeführt Der Mann, der die ganze Nacht immerfort getrunken hatte und jetzt gar nicht mehr trinken mochte Sitzt ruhig wie ein altes Götzenbild auf seiner alten Bank in den Anlagen Und hat gar kein Mitleid mit dem alten Leiermann Das Feuer in dem alten Hause wird gelöscht Die Feuerwehr fährt wieder ab Die Polizisten verschwinden Es ist ein stiller Herbstmorgen Wozu noch was retten wollen? Der Sommer ist doch tot Also murmelt der Mann auf der alten Bank Dann denkt er an die Feuerwehr Und bedauert, dass er nicht mit den Leuten Die immer noch was für rettungsfähig und rettungswert halten Mitgefahren ist Armer Leiermann Ruft er mit einem Seufzer Steht auf Und geht weiter Ende von Abschnitt 35 Abschnitt 36 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Menschenliebe Der Himmel tat sich auf Und ein Engel kam vom Himmel herunter zu den Menschen Der Engel reichte allen Menschen freundlich die Hand Und wurde von ihnen gestreichelt Aber mit so viel Zärtlichkeit und Ausdauer Dass dem Engel schließlich alle Glieder wehtaten Da rannte der Engel davon Und setzte sich am Ufer eines Flusses Auf einen weiß angestrichenen Stein Auf diesem Steine dachte der Engel über sein Unglück nach Denn ihm taten die Glieder ganz gehörig weh Plötzlich aber erinnerte er sich Dass er ja noch himmlisches Öl in seinem Tönnister habe Holte das Öl hervor Und rieb sich alle seine Glieder mit dem Öle ordentlich ein Da ward dem Engel wieder wohl Und er ging zu den Menschen zurück Indessen die Menschen fingen abermals an den Engel zu streicheln Mit viel Zärtlichkeit und Ausdauer Da jedoch die Menschen bemerkten Dass sie sich die Hände eklig voll Öl machten So wurden die leicht erregbaren Menschen ärgerlich Und verhauten den Engel in nicht gerade rücksichtsvoller Art Der Engel rannte abermals davon In einen finstern Wald hinein Und da den Engel jetzt wiederum alle Glieder schmerzten Gebrauchte er zum zweiten Male sein himmlisches Öl Und bei dieser zweiten Einreibung Dachte der gute Engel darüber nach Was wohl bei den Menschen leichter zu ertragen sei Das gestreichelt werden Oder das verkloppt werden Zurückgegangen zu den Menschen ist der Engel nicht Ich mochte wohl mit diesen ausgesuchten drei Geschichten Ausgeschlagene drei Stunden so ruhig dagesessen haben Da kam endlich der General Abt Malik in das Bibliothekzimmer Kaum aber hatte er einen Luftsprung mit Salto Mortals Vieler Papi gemacht So lachte er furchtbar und rannte davon Ich saß abermals drei ausgeschlagene Stunden mit meinen drei Manuskripten da Und wartete Es ließ sich aber kein Nilpferdchen sehen Da ging ich denn in ein Nebenzimmer Und da saßen denn die Herren Lange Pfeife rauchend In bequemen Ledersesseln Und lasen in großen Folianten Mein Erscheinen blieb anfänglich ganz unbeachtet Ich hustete jedoch Und reichte mit einigen Worten der Entschuldigung Meine drei Manuskripte dem König Thutmosis Der mir zunächst saß Dieser König Sah bloß in die Manuskripte hinein Dann sprang er wütend auf Schmiss seinen Folianten auf den Fußboden Und schimpfte sogleich wie ein Rohrspatz Glaubst du denn wir wären toll geworden Dass wir ewig und immer alle Tage und alle Nächte Bloß deine trübsinnigen Geschichten lesen möchten Wir haben was besseres zu tun Mit solchem Zeug komm uns nicht wieder Und dann warf er auch meine Manuskripte an die Erde Dass sie wie Blätter im Winde überall herumflogen Mit Mühe sammelte ich sie Und steckte sie ein Und wollte mich entfernen Da stieß mir aber der Inspektor Mit seinem rechten Vorderfuß in den Bauch Und sagte Gib drei lustige Geschichten Für die drei Traurigen Ich wollte erst nicht Aber ich ließ mich doch überreden Und gab was man verlangte Bemerkte aber gleich sehr ernst Lustigere Geschichten habe ich Augenblicklich nicht bei mir Ich bitte Nicht wieder zornig zu werden Wenn sie einem der Herren Doch noch zu trübsinnig erscheinen sollten Ich kann nicht lustiger sein Als ich bin Nun Die Herren lasen dann ganz ruhig Was ich ihnen gegeben hatte Ende von Abschnitt 36 Abschnitt 37 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die gebratene Ameise Arbeitsspaß Bei den fleißigen Ameisen herrscht eine sonderbare Sitte Die Ameise, die in acht Tagen am meisten gearbeitet hat, wird am neunten Tage feierlich gebraten Und von den Ameisen ihres Stammes Gemeinschaftlich verspeist Die Ameisen glauben, dass durch dieses Gericht der Arbeitsgeist der Fleißigsten auf die Essenden übergehe Und es ist für eine Ameise eine ganz außerordentliche Ehre, feierlich am neunten Tage gebraten und verspeist zu werden Aber trotzdem ist es einmal vorgekommen Dass eine der fleißigsten Ameisen kurz vorm Gebratenwerden noch folgende kleine Rede hielt Meine lieben Brüder und Schwestern Es ist mir ja ungemein angenehm, dass ihr mich so ehren wollt Ich muss euch aber gestehen, dass es mir noch angenehmer sein würde Wenn ich nicht die fleißigste gewesen wäre Man lebt doch nicht bloß, um sich tot zu schuften Wozu denn? schrien die Ameisen ihres Stammes Und sie schmissen die große Rednerin schnell in die Bratpfanne Sonst hätte dieses dumme Tier noch mehr geredet Ende von Abschnitt 37 Abschnitt 38 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Helden Wahrlich, da saßen die Helden Mit ihren blanken Schwertern Und mit ihren glänzenden Augen In ihren prächtigen Mänteln Auf den schweren Sesseln Die Helden sprachen lange kein Wort In dem kleinen, dunkelgrauen Zimmer Hörte man nur die große alte Uhr Langsam hin und her ticken Wir haben's vorausgesehen Begann endlich der stille Blonde Es musste so kommen Es musste so kommen, sagte ein anderer Wir haben lange genug geschwiegen Dann erhoben sie sich von ihren Sitzen und schwuren sich ewige Treue Ewige Treue gegen den alten Feind Den Geschäftsmann Und sie zogen aus mit ihren Mannen und schlugen den Geschäftsmann tot Das war keine Heldentat, sagten sie nachher Und es war doch eine Heldentat Sogar ihre größte Heldentat Ende von Abschnitt 38 Abschnitt 39 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Schlechtes Publikum Auf dem braunen Kamel saß ein kleiner Affe Der Affe hatte ein rotes Röckchen an Und blickte neugierig nach allen Seiten herum Wie das so Affen tun pflegen Aber die beiden Tiere waren auf einer einsamen Landstraße Wo es keine Zuschauer gab Da machten sie denn den Krähen ihre Späße vor Die Krähen flogen in großen Scharen vorüber Und hielten sich nicht auf Wie sich manche Tiere an die Menschen gewöhnen können Schlechtes Publikum Brummte das Kamel Das also Sagte nach einer Viertelstunde der Herr Amenophis Soll nun lustig sein Ich sagte leise Es fällt mir immer schwerer Die Lebenskomödie anzusehen Und als solche zu empfinden Mir wächst die irdische Atmosphäre Um es ganz deutlich zu sagen Zum Halse hinaus Ich kann nicht mehr Da standen die Nilpferdchen auf Stellten ihre Folianten in die Regale Hüpften auf einem Beine und sagten Hm Du bist ein interessanter Gast Mein Gut Dass wir dich am Abhange vom Tode errettet haben Du bist es wert leben zu bleiben Aber so wie du bist Erscheinst du uns nicht gerade sympathisch Möchtest du nicht doch Uns zu gefallen anders werden Wir möchten dich ja so gerne anders machen Das elektrische Bad scheint nicht viel genutzt zu haben Vielleicht bist du jetzt ein bisschen anders Bloß aus Höflichkeit Nach diesen Bemerkungen hüpften sie wieder auf einem Beine Und pfiffen dazu Wobei ihr breites Maul spitz wurde Und furchtbar komisch aussah Aber mir machte das alles nicht den geringsten Spaß Und ich meinte nur verdrüßlich Schneidet mir die Langeweile aus Wenn ihr mich anders haben wollt Da sprach der Pyramideninspektor Rebaudi ernst Wir wollen dich allein lassen Wenn du dich in unserer Gesellschaft langweilst Und sie gingen ohne Gruß davon Und ich blieb lange Zeit allein Und ich wollte über das nachdenken Was die alten Ägypter gesagt hatten Aber meine Gedanken schweiften ab Und fuhren ruhlos umher durch meine Kindheit Und durch die mathematische Bedeutung der Kegelschnitte Und durch einen stillen Wald Und durch Dinge, die mir immer unsympathisch waren Durch Geschrei und Gewimmer Krankenbett und Totenhalle Meine Traurigkeit nahm immer mehr zu Und ich sagte leise Es ist doch alles gar nichts Da fiel ein Glas von einem Schranke herunter und zerbrach Ich sprach dann leise Als wären die alten Ägypter noch da Das Glas zerbricht so leicht Wie wir selber zerbrechen Und dann sind bloß noch Scherben da Und die Scherben sind immer ein kläglicher Anblick Warum zerbrach das Glas Es bleibt überall ein schriller Ton Von zerbrochenen Gläsern zurück Und ich finde nicht das mehr in den Scherben Was ich einst im Glase fand Ihr sagt Es gäbe ja noch viele Trillionen Gläser Das mag wahr sein Aber ich wollte doch Das alte Glas wäre nicht zerbrochen Ihr sagt Dass es nicht ewig bestehen könnte Das wäre langweilig Wenn man immer dasselbe Glas vor sich hätte Aber ist es nicht auch langweilig Dass man immer wieder Scherben vor sich hat Es mag durchaus nicht geistreich sein Wenn man etwas beklagt Schon richtig Aber wollen wir denn immer geistreich sein? Mir ist es ganz egal Ob mein Gesicht dumm oder klug aussieht Und wenn alles bloß ein Schattenspiel ist Kann man's sehr geistreich nennen Wenn uns die Welt immer bloß als müßiges Spiel erscheint Gewiss Es ist nicht nötig Es ist nicht nötig, dass alles immer ernst aussieht Es sieht ja leider das meiste schon ernst genug aus Aber was habe ich, wenn ich das Ernste als Komödie behandle Und die Komödie als eine bitterernste Sache Schließlich ist mir alles ganz egal Und das macht nicht heiter Das sind, sagt ihr, bloß Übergangsstadien Jawohl Es wird ja alles wieder anders Auf Regen folgt Sonnenschein Bloß hier bei diesen ägyptischen Herren Gibt es weder Sonnenschein noch Regen Die Fenster fehlen ja Da ward es plötzlich ganz dunkel in dem Bibliothekzimmer Und ich sagte nur noch Das ist wahrscheinlich die ägyptische Finsternis Neugierig bin ich doch Was jetzt kommt Und ich sank dabei in die Tiefe Und es ging immer schneller hinunter Und plötzlich ward es wieder ganz hell Und ich war in einem orientalischen Wundergarten In dem die Früchte an den Bäumen große Edelsteine sind Ich wurde von unsichtbaren Händen durch den Garten getragen Und konnte dabei die Edelsteine ruhig betrachten Es waren viele zierliche Pavillons Mit glitzernden schlanken Säulen in dem großen Garten In dem wirkte ein seltsames blaugrünes Licht so duftig Wie ein feiner Nebel von Wohlgerüchen Und wie ich nun ein paar Topazbirnen genauer ansah Bemerkte ich Dass sich kleine gelbe Perlen von den Birnen loslösten Und wie Seifenblasen in der Luft herumschwebten Und auch wie Seifenblasen größer wurden Und dann sah ich auf diesen gelben Blasen Unzählige winzig kleine Kerlchen Die Kanonen auf kleine Hügel hinauf schleppten Und von dort aus Auf die anderen gelben Blasen losschossen Auf den anderen Blasen krabbelten ebenfalls kleine Kerlchen Mit Kanonen herum Und ich bemerkte bald Dass sich die Blasen nach zwei Seiten hin ordneten Und danach flogen die Schüsse immer schneller Von Blase zu Blase Es knisterte in der Luft Und bei dem Schießen sah ich Wie jede der winzig kleinen Kugeln Entsetzliche Verheerungen unter den kleinen Leuten anrichtete Und es dauerte nicht lange So zappelten auf den Blasen all die kleinen Wesen Mit zerrissenen Gliedmaßen neben den Kanonen herum Und starben, wie es schien, unter großen Qualen Und dann sah es so aus Als zögen die Topazbirnen all die gelben Blasen wieder an Und dann verschwanden die Blasen in den Birnen Das ist, sagte mir ein Unsichtbarer Alles nur ein Entwicklungszauber Dieser Garten ist die Wunderküche der Nilpferde All wo die kleinen Sterne geschaffen werden Die den Nilpferden, wie du weißt, zur Nahrung dienen Ich wurde weiter getragen Und sah an einer dunkelblauen Saphirpflaume Ein anderes Schauspiel Da kamen kleine Zwerge mit Allonge-Perücken heraus Umschwebten die Pflaume Und redeten zu ihr Ich konnte die Worte der winzig kleinen Zwerge Deutlich verstehen Liebe Pflaume, sagte der eine Zwerg Es ist außerordentlich überflüssig Dass du so glänzend bist Du musst jenen zarten, stumpfen Hauch bekommen Der dir so gut steht Und danach klopften alle Zwerge ihre Perücken aus Sodass ein großer Puderstaub entstand Der der Saphirpflaume jenen zarten Hauch verlieh Nach diesem Perücken-Ausgeklopfe Steckten die Zwerge alle ihre Finger in den Mund Und wurden nun immer kleiner Und nach ein paar Augenblicken unsichtbar Entwicklungszauber Sagte mein unsichtbarer Begleiter Nichts als Entwicklungszauber An allen Früchten gehen solche kleinen Wunder vor Wenn die nicht vorkämen Würden die Nilpferde nichts Ordentliches zu essen haben Alle diese Steinfrüchte sind uralt Und fühlen sich als große Welten Sie müssen sehr viele Verwandlungen durchmachen Bis sie erstbar sind Hier kannst du wohl noch mehr erleben Als in den großen Sternen des Himmels Ich fühlte, dass mir so leicht wurde Und ich wollte noch mehr von diesen Miniaturwelten sehen Und sagte das Man kam meinem Wunsche gleich entgegen Denn aus einem Kirschbaum, dessen Kirschen Rubine waren Wirbelten plötzlich große Scharen kleinster Elfen heraus Die Elfen kneteten in ihren Händen kleine rote Tropfen Und unter dem Kneten entstanden aus diesen roten Tropfen alte Köpfe Die ganz rot vor Zorn waren Und niederträchtig schimpften Und die Elfen warfen die Zornköpfe in die Höhe Und stießen mit langen feinen Lanzen in die Köpfe hinein Dass die aufbrüllten vor Schmerz Die Elfen stachen grausam öfters durch die Köpfe durch Und während nun aus den roten Tropfen Köpfen kleine Blutstropfen herunter rieselten Sah es plötzlich so aus, als wenn die Köpfe leuchteten Und so war's auch Ich blickte schärfer hin und bemerkte, dass die Köpfe jetzt rote Sonnen zu sein schienen Die Augen waren zu Sonnenflecken geworden Und diese Sonnen schwebten empor und verschwanden oben Die Elfen warfen ihre Lanzen den Sonnen nach Klatschten in die Hände und verschwanden in den Kirschen Wie leicht sich hier alles verändert, sagte ich leise Und die Stimme neben mir erwiderte ebenso leise Wenn du nun wüsstest, dass in jeder Stunde überall immer wieder neue Veränderungen vorkommen Würdest du nicht sagen müssen, dass hinter diesen Wunderfrüchten unsäglich viele schöne Dinge stecken Das könnte ich, sagte ich still, nicht leugnen Nun musst du aber, fuhr die Stimme fort, wissen, dass alle Dinge, die du auf Erden siehst Ebenfalls solche Wunderfrüchte sind Hinter jeder Erscheinungswelt steckt eben eine unendliche Reihe anderer Erscheinungswelten Ich fühlte nach diesen Worten eine große, sehr angenehme Schlaffheit in allen Gliedern Und es kam mir so vor, als verstünde ich die ganze Welt Und ich begann zu reden, wie im Traum Was ich redete, erschien mir außerordentlich scharfsinnig So, als wären alle Weltgeheimnisse vor mir aufgelöst So wurde mir Und ich sah nicht mehr die kostbaren Früchte des Wundergartens Ich schwebte zwischen perlgrauen Wolken und redete ohne Unterlass Aber heute weiß ich leider nicht mehr, was ich redete Das habe ich total vergessen Ich weiß nur noch, dass ich damals mitten im Reden einschlief Und dann weiter träumte Und mich im Trauma auch noch reden hörte Sehr weise kam ich mir vor Und ich fühlte mich sehr glücklich Und das große Glücksgefühl verließ mich lange, lange Zeit nicht Ich muss damals sehr lange geschlafen haben Mir ist heute noch so, als wenn das, was ich damals im Schlafe fühlte Das Herrlichste war von allem, was ich je erlebte Als ich die Nilpferdchen in einem kleinen weißen Sammetzimmer wieder sah In dem Zimmer war alles von weißem Sammet Da fühlte ich noch immer die ganze Traumseligkeit wie vorhin Und die alten Ägypter, denen ich davon sehr ruhig, aber auch sehr heiter erzählte Wollte nun etwas von mir lesen, in dem, was vom Traumglück gesagt wird Ich erinnerte mich, dass ich sowas bei mir hatte Ende von Abschnitt 39 Abschnitt 40 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Katakotu Japaneske Jawohl, sagte der Admiral Tico Man kann auf dieser Erde anfangen, was man will Lange freut man sich doch nicht über seine Taten Die Sonne ging langsam im Westen unter Und der Waldsee des Königs wurde bunt wie ein Pfau Ein paar Frösche quakten Lebende Libellen flogen überm Wasser hastig hin und her Allmählich den Ufern zu Wo die Fliederbüsche dufteten Und die Ameisen fleißig waren Der Admiral Tico, eine große Persönlichkeit, besah seinen köstlichen Siegelring, den er immer am rechten Zeigefinger trug und dachte über das Leben nach Der Waldsee wurde nun dunkler, aber drüben auf dem hohen Berge funkelte das Felsenschloss wie eine alte Königskrone Die Frösche quakten lauter Die Libellen verschwanden Eine schwarze Ameise biss dem großen Admiral in den linken kleinen Zeh und starb Der Abendwind zitterte in den Blütenkelchen und wehte ihren Duft vorsichtig in die Welt hinaus Es blühten in den Gärten des Königs unzählige Blumen, Nelken, Tulpen und Narzissen Tico blickte zum Felsenschloss empor Und seine Gedanken wurden anders Der König hätte das Felsenschloss gerne dem Admiral geschenkt Zum Lohne für seine Taten Der Tico liebte das Schloss Es war ein feines Kunstwerk und so still Dort oben konnte man das weite blaue Meer überschauen Und Ruhe haben Bis ans Ende seines Lebens Wohlige Ruhe Indessen Wollte der Tico das Geschenk annehmen So sollte er sein Kommando niederlegen Und die Schiffe des Königs fahren lassen Ohne mitzufahren Das gefiel dem großen Manne nicht Das Schloss funkelte nicht mehr Denn die Sterne des Himmels fingen zu funkeln an Die Farbenpracht der Sonne sank lautlos in die stille Nacht Drüben am anderen Ufer des Waldsees Klatschten lange Ruder ins Wasser Das taten die Feuerwerker Es sollte ein großes Feuerwerk abgebrannt werden Mit Platzbomben und Diamantraketen Ticos Gedanken veränderten abermals ihre Richtung Die Tochter des Königs Die witzige Prinzessin Katakottu feierte ihren Geburtstag Und Tico sollte sehr bald mit der Prinzessin allein In einem kleinen Kahn sitzen Und rudern So hatte es sich die Katakottu gewünscht Es erschien ihr so nett Sich während des Feuerwerks mit dem Admiral gemütlich zu unterhalten Die Frösche quakten Und Tico atmete tief auf Für die berühmten Männer schwärmte die Katakottu Das war immer so gewesen Tico besah wieder seinen Siegelring Der Abendwind säuselte duftig und milde Die Sterne standen am Himmel und strahlten Die Feuerwerker priesen die Nacht Sie lag so still da Wie das Königs Schatzkammer Der dicke Diener des Admirals Meldete die Ankunft der Prinzessin Tico ging hin und begrüßte die Katakottu Voll Ehrfurcht und Bewunderung Die hellblauen Papierlaternen der Hofdamen wackelten Die Kavaliere strichen sich den Schnurrbart Und verbeugten sich Alle waren in hellblauer Seide erschienen Nur Katakottus Kleider waren schneeweiß Und die des Tico Zinnoberrot Der Admiral stieg mit seiner Prinzessin In den kleinen goldenen Kahn Und die Kavaliere stiegen mit den Hofdamen In die anderen Kähne Die in Silber glänzten Und dann ruderte man langsam Ein paar Ellen weit auf den See hinaus Und plauderte dabei Tico sagte befangen Der Mond scheint heute nicht Da lachte die Prinzessin und meinte Dass man auch ohne Mond gut träumen könne Träumen? Fragte Tico Nun ja Was denn sonst? Also erwiderte die witzige Katakottu Der Admiral sah in seinem Zinnoberroten Gewande So drollig aus Und die Prinzessin fand das so nett So traumhaft Wenn er bloß nicht so viel schweigen wollte Dachte sie bei sich Er aber dachte immer nach Bevor er sprach So auch jetzt Und er fasste nach einer Weile Seine Gedanken in diese Worte Prinzessin Zu träumen pflegt man Wenn man nichts zu tun hat Wer sein Leben mit Taten füllt Träumt nicht mehr Die Träume drehen dem Tatendurst Das Genick um Der Traum macht träge Die Augen sehen nicht mehr klar Und man ist bald nicht mehr fähig Eine Tat zu vollbringen Ein müder Mensch Das ist doch zu beklagen Da das Tatglück das größte Glück ist Hm Versetzte die witzige Das klingt so klug Und ist es gar nicht Nein, wahrhaftig nicht Ihr könnt mir's glauben Ich stelle das Traumglück über alles Das Tatglück kann nicht größer sein Muss es also nicht kleiner sein Es muss doch, nicht wahr Tico lächelte überlegen Und schüttelte den Kopf Das gefiel aber der Prinzessin nicht Und sie fuhr böse fort Admiral Das Leben ist, so wie es ist Doch nicht schön genug Ist der Traum daher nicht das schönere Leben Tatglück kann nur im gewöhnlichen Leben entstehen Traumglück Aber entsteht im schöneren Leben Muss also das Traumglück Nicht schöner sein als das Tatglück Wiederum musste der Admiral lächeln Und er sagte spöttisch Das ist nicht wahr, Prinzessin Das Tatglück ist doch mächtiger Als das Traumglück Der Traum ist immer bald zu Ende Und ich liebe nicht die kurzen Sachen So Rief nun erregt die Katakottu Es gibt aber auch lange Träume Neulich hatte ich einen ganz langen Traum Hört zu Sie machte eine Pause Und hub dann feierlich zu erzählen an Die Erde wird ganz dunkel Wie schwarze Seide Ich aber mag die Finsternis nicht Ich zünde also meine kleine rote Lampe an Und will fort Und da sehe ich vor mir eine Treppe Die führt in das Erdinnere Ich gehe die Treppe hinunter Und komme in einen schwarzen Saal Die Wände sind glatt und spiegeln Und ich steige noch eine Treppe tiefer Und trete in einen noch größeren Saal Der auch schwarz ist wie der vorige Aber hier sind die Wände nicht mehr glatt Einzelne Teile sind mit wunderlichen Schnitzereien bedeckt Alles aus schwarzem Stein Aus spiegelglattem Stein Und ich steige noch weitere Treppen hinunter Und komme in die tiefer gelegenen Säle Jeder tiefere Ist immer größer und reicher Mit Galerien Kuppeln Und herrlichen Grotten Und die Schnitzereien aus Stein Werden immer drolliger Und es sind so viele Dass man bald nicht mehr die Empfindung hat Von Wänden umgeben zu sein Auch die schwarzen Fußböden Sind Vollschnitzerei Die ist natürlich flacher gearbeitet Ich sehe mir alles an Und ich sehe mir alles sehr lange und gründlich an Es ist alles ganz anders als oben auf der Erde Viel Kecker So viele Tiere und Blumen Die es gar nicht gibt Und nicht bloß Molchdrachen Es ist in tausend Jahren nicht zu beschreiben So seltsam Ich bin da unten lange Sehr lange Ganz allein Sodass ich mich schließlich graule Meine kleine rote Lampe leuchtet mir nicht hell genug Aber kaum wird mir das lästig So springen auch schon sechs schwarze Pudel auf mich zu Die Pudel haben milchweiße Augen Und diese Augen sind so hell Dass plötzlich alles hell wird Da sehe ich denn Dass das schwarze Gestein Von ganz feinen Haarfeinen Türkisblauen Linien Durchädert ist Und nun wird's überall lebendig Gazellen kommen von den Galerien herunter Und rufen freundlich Katakotu Sie sprechen aber so oft meinen Namen aus Dass ich erstaunt frage Was wollt ihr denn von mir? Da öffnet sich eine große Sehr fein geschnitzte Pforte Und weiß gekleidete Priester Tragen in einer Sänfte Meinen toten Bruder herbei Ich laufe ihm entgegen Und er springt auf Und umarmt mich Und während ich ihn weinend küsse Umtanzen uns kleine weiße Elefanten Rot und grün gestreifte Giraffen Kleine dunkelviolette Schweine Und bunt karierte Kamele Ein merkwürdiges Volk Mein Bruder dreht sich mit mir Und wir tanzen wie die Tiere Und dabei verwandelt er sich in einen kleinen Zwerg Und ich werde noch kleiner Noch viel kleiner Ich werde Es ist wirklich wahr Ein Floh Drollig, nicht? Ja Da sah alles aus So groß Nicht zu sagen Ich hüpfte meinem Bruder auf die dicke Nase Und er Ach Er zerdrückte mich Mit seinem Zeigefinger Oh weh Schrie der gute Tico Aber die gute Katakotto Bemerkte lächelnd Dass im Traume Das Zerdrücktwerden Gar nicht so unangenehm sei Sie plauderte unbeirrt weiter Ich träume eigentlich zu allen Zeiten Auch mit offenen Augen Und am hellen lichten Tage Sehr oft spiele ich mit den Sternen Klebe dem Monde lange Ohren an Und knipse der Sonne die Nase ab Verspeise ein paar Kometen Und reiße die Milchstraße in zwei Ach ja Mit dem Himmel stehe ich überhaupt auf sehr freundschaftlichem Fuße Und nun soll ich einem berühmten Admiral das Traumglück noch deutlicher machen Ach du guter Himmel Gib mir ein Zeichen, dass ich recht habe Bitte Bitte, lieber Himmel Sei so gut Katakotto faltete die Hände Und dabei stieg rauschend die erste Rakete zu den Sternen empor Und helle bunte Diamanten fielen aus dem Feuerkopfe der Rakete langsam hernieder Tico sah das Felsen schloss aufleuchten im Diamantenglanz und sagte dann hastig Frauen gegenüber behauptet man immer mehr als man will Oft das Gegenteil von dem was man denkt Die Träume sind allerdings nicht ihrer Kürze wegen zu verdammen Umgekehrt Sie leiden fast alle an erschrecklicher Länge Ich hatte das völlig vergessen Die Träume sind lang und faul Sie ähneln der Schildkröte Während die Tat flink ist wie ein feuriger Tiger Admiral entgegnete die Prinzessin gereizt Vergleiche sind billig wie kleine Fische Und lange Schildkröten sind mir unbekannt Ich könnte auch sagen Der Traum sei die Blüte des menschlichen Lebens Die uns durch ihren Duft und durch ihre Farbenpracht entzückt Während die Tat eine dicke Frucht ist Die man essen kann Essen Die Frucht ist nützlich aber sehr plump Die Blüte gibt uns doch mehr Glück Ach Himmel Gib mir ein Zeichen dass ich recht habe Tico lächelt So wie er es oft zu tun pflegt Rudert ein wenig weiter in die Mitte des Sees hinein Besieht wieder seinen Siegelring Und schildert der Prinzessin mit gesenktem Blick Eine stürmische Meeresnacht Redet von Kommandobrücke und Sturzwelle Von Sprachrohr und Tauende Von wegfliegenden Mützen und brechenden Mastbäumen Wie der Admiral wieder schweigt Starrt er der Prinzessin fest ins Auge Aber siehe Da wird's plötzlich so furchtbar hell Von oben dringt ein grelles, hellgrünes Licht hernieder Und im selben Augenblick schlägt dicht vor dem goldenen Kahn Ein grüner Feuerball in die Mitte des Waldsees Der goldene Kahn kippt um Und die Prinzessin wird mit dem Admiral in die Tiefe gerissen Tico hat gleich mit der Linken das Kleid der Prinzessin gepackt Und beide werden zusammen von den wilden Wirbeln immer tiefer ins Wasser gezogen So sehr sich auch der Admiral mit den Beinen dagegen sträubt Unten fährt er mit dem rechten Arm so tief in den Schlamm Dass er gleich fühlt, wie auch seine rechte Wange beschmutzt wird Indessen, tatkräftig wie stets, arbeitet er sich bald aus diesem tiefen Sumpfgebiet raus Und schwimmt mit der Prinzessin in der Linken an die Oberfläche des Sees Wo er mit stürmischem Hallo von den Kavalieren und Hofdamen begrüßt Und mit der Prinzessin rasch ans Ufer gebracht wird Am Ufer wird der Tico von seinem dicken Diener sofort in ein Zelt getragen Von seinem roten, nassen Gewande befreit Gewaschen und abgetrocknet Und dann hilft der Dicke seinem Herrn die Uniform an Nach zehn Minuten erscheint der Admiral in voller Gala wieder im Freien Die Hofgesellschaft bereitet dem Retter der Prinzessin eine stürmische Ovation Er dankt, indem er militärisch grüßt Die blauen Ampeln wackeln Man erzählt dem Gefeierten, dass ein hellgrünes Meteor Das wie ein dicker, gerader Pinselstrich aussah Vom blauen Himmel runter schräg in den See fuhr Und die Wirbel, die durch das plötzliche Einschlagen des glühenden Weltkörpers entstanden Rissen die beiden in die Tiefe Sie waren zu weit in die Mitte des Sees gerudert Die anderen Boote hatten sich vom Ufer nicht entfernt Und kamen so mit dem Schreck davon Tico lächelte auch bei diesen Berichten wie sonst Besah wieder seinen Ring Und ließ sich zur Prinzessin führen Die soeben aus ihrer Ohnmacht erwacht war Man hatte ihr schon, als sich der Admiral ihr ehrfürchtig näherte Die ganze Geschichte erklärt Die Katakottu rief ihrem Retter gleich lachend zu Ich habe gesiegt Der Meteor war ein Zeichen des Himmels Mein Gebet ward erhört, nicht wahr? Jetzt werdet ihr wohl, mein lieber Admiral Überzeugt sein, dass das Traumglück höher zu stellen ist Als das Tatglück Mitnichten, versetzte der schneidige Tico Der Himmel wollte das Tatglück preisen Die gnädige Prinzessin wäre nicht am Leben geblieben Wenn ihr nicht das Tatglück des Admirals Tico Treu zur Seite gestanden hätte Ah, sprach nun die Katakottu mit verzogener Unterlippe Der Herr Admiral ist rechthaberisch Und will für seine Rettung bedankt sein Ich danke Ich danke wirklich Jedoch, ich muss bei meiner Überzeugung bleiben Ohne Traumglück wird zudem kein Mensch eine große Tat begehen Tico räusperte sich vernehmlich und flüsterte Der Mensch wird nichts vollbringen Wenn er im Traumglück stecken bleibt Wer im Sumpfboden des Waldsees stecken bliebe Würde auch nichts mehr vollbringen Darauf schrie die Katakottu Dass es dem Tatmenschen in den Ohren gelte Und dennoch ist das Traumglück das einzig wahre Glück Tico entgegnete ruhig Gnädigste Prinzessin Die menschlichen Zungen sind ungleich Was der einen Zunge süß Kann der anderen bitter schmecken Katakottu erwiderte still Admiral, ihr habt eine sehr lose Zunge Ich wollte euch noch von den Träumen erzählen Die uns wie alte Erinnerungen und Liebe Tote umranken Aber ich wünsche euch eine gute Nacht Da versetzte Tico hart und laut Der Admiral Tico wünscht der Prinzessin Katakottu Die beste Besserung Er verbeugte sich kurz Machte links umkehrt und ging davon Vor dem Zelt der Prinzessin trat der König dem tapfern Mann in den Weg Umarmte seinen treuen Diener und frug Was willst du nun haben Das Felsenschloss Oder das Oberkommando über die große Flotte Die in die Südsee gehen soll Das Oberkommando Lautete die feste Antwort Der König Ein alter Mann mit weißem Vollbart Er hob seinen rechten Zeigefinger und frug leise Ist das weise? Jawohl! Behauptete ohne Besinnen der starke Tico Weise handelt man stets Wenn man sich über alle Weisheit lustig macht Der alte König Streichelte seinem treuen Diener die rechte Wange Nickte und meinte dazu oben hin Die Katakottu wird sich wohl ebenfalls freuen Tico errötete und verbeugte sich ganz tief Und dann verschwand er hinterm nächsten Gebüsch Setzte sich lächelnd auf sein wildes Ross Das der dicke Diener gar nicht mehr halten konnte Und sprengte blitzenden Auges dem Hafen zu Die Sterne funkelten wieder Im großen Palaste des Königs Fiel aus dem linken Auge der Prinzessin Katakottu Eine dicke Träne auf das Kinn der Kammerzofe Ich rauchte, während die Herren lasen Und meine Stimmung wurde beim Rauchen nur noch weicher So dass ich immer noch zu träumen glaubte Wir sprachen dann Langes und Breites Über die verschiedenen Formen des Schmerzes Und besonders über die Leiden Die man seelische zu nennen pflegt Nimm dir, sagte der King Tutmosis Diese leiden mal weg Und dann mach mal was oder werde mal was Es wird dir beides so sauer fallen Dass du geneigt sein könntest Dir die Leiden künstlich zu erzeugen Danach sprachen wir wieder vieles Über das Nicht-Reale der Schmerzempfindungen Und ich bezweifelte Dass viele Menschen diese Weisheit begreifen könnten Dem begegnete jedoch der König Amenophis Mit sehr heftigen Worten Wenn erst, sagt er lebhaft gestikulierend Der gute Wille da ist Die Völker in dieser Beziehung aufzuklären So wird dieser gute Wille schon seine guten Früchte zeitigen Aber vorläufig sind allerdings die weisen Herren Des Erdballs eifersüchtig darum bemüht Alle Erkenntnisse, die ihnen mal in den Schoß gefallen sind Für sich zu behalten Und für ihr ganz besonderes Eigentum zu erklären Es wird aber anders kommen Erkenntnisse sind nicht Dukaten, die man vergraben kann Es ist sehr törig zu glauben Dass die Völker weniger Begriffsvermögen haben als die Einzelnen Ich, der ich ein alter ägyptischer König bin Werde das wohl besser wissen Nichts ist leichter zu begreifen Als die Lehre von der Unrealität der Erscheinungswelt Die Völker der Erde haben schon hundertmal schwierigere Dinge begriffen Und die Lehre von der Unrealität der Empfindungswelt Ist noch leichter zu begreifen Diese Lehre ist ein Anästhetikum erster Güte Schmerzstiller waren immer sehr beliebt Und diese Lehre vom Wesen Das heißt von der Wesenlosigkeit des Schmerzes Wird ebenso beliebt werden Die Leute werden schon begreifen Wenn man ihnen erklärt Dass alle ihre Schmerzen ihr Dasein bloß der Einbildungskraft verdanken Und dass diese Schmerzen nur Entwicklungsphasen markieren Die sämtlich Übergangsstadien sind Jeder Schmerz erhöht die Lebenslust Schmerzen sind Reizmittel und durchaus notwendig Da viele schwächliche Naturen Ohne die sogenannten Schmerzen zugrunde gehen würden Ich kam aus meiner weichen Stimmung durch diese Rede nicht raus Und sagte daher ganz weich Ich glaube, lieber König, dass du auf dem richtigen Wege bist Schmerzstiller können nur von kranken Naturen gebraucht werden Und es ist nicht unmöglich, dass die Kranken die Lehre von der Schmerzlosigkeit der Schmerzen begreifen könnten Wie gerne begreift man das, was man sich wünscht Die Gesunden werden schon weniger leicht von der Existenzlosigkeit des Schmerzes zu überzeugen sein Hoho, rief da der König Necho In dieser Beziehung habe ich in Ägypten Erfahrungen gesammelt Da gab's viele einfache Kraftnaturen, die gar nicht begreifen konnten, was Schmerz ist Wenn man an solche Kraftnaturen denkt, wird man viele Grausamkeiten des Altertums Nicht mehr mit so entsetzlich empfindsamen Worten verurteilen Fell und Fell ist ein Unterschied Ich fühlte mich so wohl Und meine Zigarre schmeckte mir so gut Dass ich sehr geneigt war Auch kritiklos zuzustimmen Das weiße Sammetzimmer trug wohl viel zu meinem Oppositionsmangel bei Es gibt, sagte ich, Menschen, die den Schmerz suchen Und die, glaub ich, brauchen auch den Schmerz Wer ihn nicht sucht, braucht ihn nicht Kennt ihn vielleicht gar nicht Der Schmerz ist wohl bloß ein Kulturprodukt Das wilde Tier fühlt noch nicht so empfindsam Worin, bemerkte da der Oberpriester Lappapi Stecken denn die Reize der Tragödie Doch bloß darin, dass man fühlt Wie aus den großen Schmerzen die größten, neuesten Freuden erwachsen Und daher, fuhr nun der Generalabd Malik fort Ist der große Tragiker immer ein großer Humorist Der nie in Verlegenheit kommt Als Soldat muss ich die großen, lustigen Tragiker bewundern Sie haben was Heldenhaftes an sich Auf dem An lag der Ton Und ich musste lachen Da ich allmählich dahinter zu kommen glaubte Dass ein tüchtiger Redner Eigentlich der Held an sich genannt werden müsste Und ich sagte, was ich dachte Und die Nilpferdchen lachten unbändig Man kann sich und anderen alles abschwatzen Wenn man's nur versteht Einem festen Redner gegenüber hält keiner stand Nicht einmal der Zahnschmerz Ein guter Redner erstickt jeden Widerstand im Keime Da er keinen zu Worte kommen lässt O Red, solange du reden kannst So und so ähnlich redeten jetzt die Herren Und ich wusste nicht Ob sie damit wieder alles Gesagte auflösen wollten Ich wollte wieder eine ernste Stimmung haben Denn ich fühlte noch immer den Nachklang aus der Wunderküche Und ich wollte mir diese schmerzlose Stimmung erhalten Und ich bemerkte einiges Über die Vergänglichkeit derartiger Stimmungen Die sieben Herren mit den großen, breiten Mäulern Widersprachen mir Und meinten, dass es doch sehr langweilig wäre Wenn man ohne Unterbrechung in derselben rosigen Laune dahin leben müsste Ich gab den Herren, um mich ihnen deutlicher zu machen Ein Manuskript Das gerade von dieser Vergänglichkeit der großen Seligkeit handelte Ende von Abschnitt 40 Abschnitt 41 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Adlerflug Eine gute Stunde Endlich Hoch genug Keine Wolke mehr Aller Nebel ist unten, wo die Menschen herumkrabbeln Hier oben krabbeln sie nicht mehr Ich denke nicht mehr wie einst Auch mein Nest liegt tief unter mir Ich schwebe wie ein echter Gott Ohne Flügelschlag In weiten, mächtigen Kreisen Und niemand sieht's Erdrinde vergessen Überall Die Unendlichkeit Ich fühle das Ganze Das endlose Ganze Bin nicht mehr ein Stück Erde Ich bin mehr Alles Wenn ich's nur halten könnte Wenn ich nur so bliebe An der Brust Keinen Druck mehr Keine Sehnsucht Nichts stört Kein Lüftchen bewegt sich um mich Nur ich bewege mich Ganz langsam Schwebe Schwebe als All Ich sehe ferne Zeiten Dort hinten und da vorn Unzählige Welten rauschen ihr Glück mir zu Es gibt nur ein Glück Wenn man nicht mehr Stück ist Aber es hält nicht lange an Der Atem hält's nicht aus Sternheere Meine Sternheere lacht durch mich Länger Lacht länger Aber ach Die Wolken kommen Langsam geht's wieder hinab Ich aber will's nie vergessen Einen Augenblick Allglück Und Und Alles geht wieder Ich sagte hier nach Dass ich die Lehre Von der Unempfindlichkeit Der einfachen Kraftmenschen Für sehr gefährlich hielte Die Lehre könnte die Verrohung Der Menschen noch weiter steigern Was doch nicht sehr wünschenswert wäre Das führte nun abermals Zu einer lebhaften Auseinandersetzung King Amenophis Der mir sehr heftig vorkam Sagte ziemlich gereizt Manche scheinbar unauflöslichen Ekelzustände Sind bloß dazu da Unseren Witz zu stärken Und auch die menschlichen Rohheiten Sind dazu da Die Gemeinheit der Menschen Wirkt doch immer bloß wie ein Narrenspaß Wer erlaubt sich denn was niederträchtiges Gegen seine Mitmenschen Doch gemeinhin nur der Der in Folge eines weit vorgeschrittenen Intelligenzmangels Sich selber höher schätzt als die anderen Und sowas erzeugt doch Narrenkomödien Dass andere darunter leiden Liegt zumeist an diesen anderen Seid nicht so dumm und humorlos wie die Bösewichter Und ihr werdet sie sämtlich einfach auslachen Der Oberpriester La Papi fügte dem hinzu Niemand wird bestreiten Dass jeder Gestank eigentlich stets was Lächerliches hat Es ist gar nicht möglich Auf die Gemeinheit des Gestankes zu schimpfen Wer das täte Würde zweifellos auch die dicksten Trauerklöpse Zum hellsten Gelächter bringen Und so ist es auch mit Roheit Gemeinheit Und Grausamkeit In diesen steckt auch immer etwas Lächerliches Dasjenige Was wir so das Schlechte nennen Ist doch nur ein Konglomerat von Grotesken Der Bösewicht Der immer gleich Millionen umbringen will Ist immer eine lächerliche Figur Wie jeder Der von seiner Wut übermannt wird Der Teufel ist ein komischer Herr Und es gibt nichts Was so komisch wirkt Als wenn jemand mal so recht Den Bösewicht spielen möchte Dieses komische Element In all den Dingen Die als verbrecherische Handlungen Von den Menschen bestraft werden Muss doch mit den Gemeinheiten und Rohheiten Die sich lächerliche Menschen herausnehmen Wieder versöhnen So redete der Oberpriester weiter Und ich erklärte sehr bald Dass ich wirklich geneigt sei Alles was geschieht Für herrlich und wunderschön zu halten Die Moralistin erklärte ich dabei Auch für komische Figuren Und die Ägypter gaben mir recht Ich aber gab ihnen schließlich Meine Mückenfantasie Ende von Abschnitt 41 Abschnitt 42 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der Todesrausch Eine Mückenfantasie Komm an die Lampe Schrie selig die kleine Zipper Ihre Flügel flatterten und zweihundert Mücken vernahmen den Ruf Und folgten der kleinen Zipper Selig ohne Besinnen Bei der Lampe Die von einem grünseidenen Lampenschirm umhüllt war Saß ein alter Mann Und aß sein Abendbrot Da kam die kleine Zipper mit den zweihundert Mücken Und der Zipper ward ganz toll zumut Sterben Sterben ist doch das süßeste im Leben Sterben wollen wir jetzt Sterben Und alle Mücken schrien das der Zipper nach Mit seligem Gelächter flogen sie gegen den heißen Zylinder Und bald lagen alle zappelnd Neben dem Abendbrot des alten Mannes Der wollte die Sterbenden schnell töten Damit sie nicht so lange zu leiden hätten Aber Zipper rief lachend Während sie sich ihre verbrannten Flügel abscheuerte Lass sein Wir sterben ja so gern Das Sterben ist ja so schön Und die sämtlichen sterbenden Mücken schrien es wieder der Zipper nach Und alles lachte Und starb Der alte Mann aß weiter Er hatte Hunger Wer weiß, sagte La Papi dazu Ob diese Mücken nicht klüger sind als manche Menschen Es wäre aber sehr komisch Wenn man ihren Todesrausch für eine Lebensverneinung halten möchte Es ist mir, versetzte ich schnell Sehr bekannt Dass man über Lebensverneinung Und Lebensbejahrung so lange reden kann Bis diese beiden Dinge wahrhaftig nicht mehr voneinander zu unterscheiden sind Nach diesen Bemerkungen lachten die kleinen Nilpferdchen wie die Tollen Und stießen mich so lange herum Bis mir schließlich Hören und Sehen verging Und nachdem die alten Herren also ihren Übermut ausgetobt hatten Begaben wir uns alle zusammen wieder in den Speisesaal All wo das Sterne picken von neuem begann Die Pinzetten der Herren funktionierten ausgezeichnet Ich bedauerte Ich bedauerte, dass ich infolge des elektrischen Bades An diesem Tafelspaß nicht teilnehmen konnte Was, als ich sagte, abermals große Heiterkeit erregte Es wurde beim Essen viel über die menschliche Dummheit geredet Und der heftige König Amenophis Der vorhin so lebhaft die Völker für sehr klug gehalten hatte Sagte lachend Man mag mich ja für sehr dumm halten Dass ich die Völker für sehr klug halte Aber ich habe ja nicht behauptet Dass sie gegenwärtig schon alle sehr klug sind Später, so meinte ich Könnten sie's mal werden Und wenn sie's nicht werden So schadet das nicht so viel Denn wär's ein Vergnügen klug zu sein Wenn's keine Unklugen gäbe Ich denke natürlich nicht an die Schadenfreude Ich denke Ist nicht das Hauptvergnügen an der Klugheit Die Übertragbarkeit derselben auf andere Leute Und wären alle so klug wie die Klügsten So könnte man die Klügsten auch die Dümmste nennen Denn es gibt immer noch andere Lebewesen Die klüger sind als die Klügsten Und dies ist nicht das Dümmste Denn auch unsere Vorstellung von aller Klugheit Darf Realitätsbewusstsein nicht beanspruchen Hinter jedem Klugen steht einer, der noch klüger ist Und diese Reihe geht mit Gratia ad infinitum Eine Steigerung ist überall noch möglich Die Fülle der neuen Erkenntnisse ist auch so Dass sie eine Reihe darstellt Die ebenfalls, wie alles was da zu sein scheint Mit Gratia ad infinitum geht Und sagte danach der Inspektor Da wir diese unendlichen Reihen nicht immer zu ansehen können So ist eine Unterbrechung nötig Er pfiff Es ward wieder dunkel Und unsichtbare Hände legten mich wieder in ein Bett In dem ich wieder sofort fest einschlief Und nicht träumte Gar nicht träumte Als ich mich dann wachend im Kreise meiner alten Ägypter wiederfand Fragten mich alle sieben so recht besorgt Wie geht es dir jetzt? Da musste ich unwillkürlich lächeln Griff in meine Brusttasche Und legte als Antwort das folgende kleine Manuskript auf den Tisch Ende von Abschnitt 42 Abschnitt 43 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Gerettet Es lehnen sich unzählige Riesen, die gestrandet sind, An eine alte, zackige, ganz steile Steinwand Die Messerscharfen zacken der Wand Schneiden in das Fleisch der Gestrandeten, dass es schmerzt Aber es heißt stillhalten oder abstürzen Die wild an die Steinwand anprallenden Meereswogen Spritzen den Riesen oft in die Augen Es heißt stillhalten Nachdem die sieben das gelesen Erhoben sie sich ernst von ihren Plätzen Und der König Ramses sprach würdevoll Wir gratulieren dir, liebes Onkelchen Es freut uns, dass du endlich auftauchst Und anfängst, unsere Gesellschaft so zu würdigen Wie sie's verdient Wir würden dir, falls wir noch im Besitzer einer Hand wären Mit ihr die Deinige kräftig schütteln Und dann mit dir lachen und fröhlich sein Nach dem Muster der biederen und nicht biederen Rauschfilister der Menschheit Jetzt kommt, sagte der Oberpriester Lapapi, der große Rausch Der König Amenophis aber bemerkte hier zugleich wieder sehr heftig Wenn ich diese Reden vom Rausch schon höre So wird mir immer gleich so betrunken zumute Meine Herren, vergessen wir nie Dass auch unser Rausch nur ein Schattenspiel ist Wie unser Kater desgleichen Und ich versetzte lustig Warum sollen wir gerade beim Rausch daran denken Dass auch er nichts Wirkliches ist Weil das den Rausch noch steigert Gab da der alte Thutmosis zur Antwort Und dann gingen wir zu einer Nische Die von einem schwarzseidenen Vorhange abgeschlossen wurde Der Inspektor Pfiff Es erloschen alle Lampen Aber die Ägypter zogen den schwarzseidenen Vorhang langsam zur Seite Und ich sah draußen den Nachthimmel mit unzähligen funkelnden Sternen Und der alte Thutmosis sagte mit seiner weichen Stimme ganz leise Vergessen wir nie Dass auch dieses Weltbild nur ein Bild ist Und dass auch hinter dieser großartigen Weltenpracht Noch ein Hintergrund mit unendlich vielen anderen Erscheinungswelten lebt Lebt, wiederholten die Ägypter Und ich fühlte, dass nichts so herrlich ist Wie das Leben, wie's auch sei Und die Sterne strahlten Und wir standen ganz still und sahen hinauf Und dachten an das, was dahinter lebt Ende des ersten Teils Ende von Abschnitt 43 Abschnitt 44 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Rahmenerzählung 2 Als der Vorhang vor den Sternen wieder fiel Flammten in dem Saale, der hinter uns war Unzählige dunkelgrüne Lampen auf Und die machten, dass die Wände und Säulen Und besonders die hohen Kuppelgewölbe ganz geisterhaft leuchteten Feine Schattenspiele zuckten durch das Geleuchte Und auch die Nilpferdchen neben mir Wirkten in dem grünen Licht wie Schattenspiele aus einer anderen Welt Lautlos wandelten die ägyptischen Herren auf dem Mosaikfußboden auf und ab Und dann sprangen sie übereinander Und dabei sprangen sie immer höher Bis in die hohen Kuppelgewölbe hinein Wo die Schattenspiele gleich in noch größere Bewegung gerieten Da sich die Nilpferdchen oben sehr fix In unzähligen Saltomortals überschlugen Ich sah mir das ohne Erregung an Aber plötzlich standen die Herren wie eine Säule vor mir Einer auf des anderen Kopf Alle sieben übereinander Was mich an mexikanische und indische Skulpturen erinnerte King Ramses stand ganz oben Und sprach jetzt mit feierlicher Vorderpfotenbewegung Ohne Pinzette Jetzt kannst du lachen, liebes Onkelchen Du sollst heiter sein für alle Ewigkeit Du hast jetzt begriffen, was überall dahinter ist Wie viel dahinter ist Dass unendlich viele Erscheinungswelten Hinter jeder Sinneswahrnehmung Den grandiosen Welthintergrund bilden Ja, rief ich nun freundlich Darüber kann ich aber doch nicht immer zu lachen und heiter sein Das wäre doch langweilig Aha, riefen da die Sieben im Chore Deine Bemerkung beweist uns Vor der König Ramses fort Dass du auf dem rechten Wege bist Du siehst ein, dass auch die beste Laune Auf die Dauer unerträglich werden kann Gut, mein Sohn Du hast dich eben auch mit der schlechten Laune abgefunden Und sie als eine Notwendigkeit erkannt Der grandiose Welthintergrund Ist für dich nicht mehr ein leeres Spukphantom Wenn ich also sagte, du würdest von jetzt an Für alle Ewigkeit ein lachender sein So meinte ich das selbstverständlich Bloß figürlich und symbolisch Ich wollte sagen Du wirst nicht mehr das Gleichgewicht verlieren Da schrien die Ägypter Wir verlieren's auch nicht Und dabei standen sie auf dem rechten Bein Wodurch die Tiersäule fein gegliedert wurde Und dann schrien sie Wir können auch lachen Und dabei standen sie auf dem linken Bein Und lachten Dass es oben nur so knarrte Und dann machten sie zusammen oben Sieben mal sieben Salto Mortals Und standen danach wieder unten Auf dem Mosaikfußboden in einer Reihe Ich hätte, sagte der König Ramses Eigentlichen Versen sprechen sollen Aber der Klangzauber der Verssprache Ist der Deutlichkeit nicht immer dienlich Und wir sind nun mal die Apostel der Deutlichkeit Wir wollen Fiel da der Herr Oberpriester La Papi ein Unserem lieben Gaste zeigen Dass jetzt auch für ihn die große Sonne aufgeht Der Inspektor pfiff wieder Es ward wieder dunkel Und der seidene Vorhang wurde zum zweiten Male Knisternd nach beiden Seiten auseinandergezogen Und ich sah einen Sonnenaufgang Über weißen Schneegebirgen flammten himbeerrote Wolken In einen dunkelblauen Himmel hinauf Und große, goldene Quadrate Wurden in den roten Wolken sichtbar Und schaukelten wie Glasscheiben, dass es funkelte Und es rieselten feine Schleiergebilde herunter In denen seltsame Wesen starken Mit braunen Gesichtern Und diese Schleierwesen setzten sich auf die goldenen Platten Hiernach sah es so aus Als wenn Funken aus den himbeerroten Wolken heraus spritzten Brandrote Funken, die auf die Schneegebirge fielen Gleichzeitig kamen seltsame Gestalten aus den Schneegebirgen heraus Und auch aus dem blauen Himmel kamen seltsame Gestalten heraus Und die vereinigten sich in den roten Wolken und auf den schaukelnden goldenen Platten Und alles wurde immer heftiger bewegt und glühende Strahlen flogen wie Pfeile durch Dabei kam die Sonne hervor Ich hörte die Ägypter miteinander flüstern und sah das Rot immer noch Mir war so, als wenn in weiter ferne Dinge vor sich gingen Die ich beim besten Willen nicht verstehen konnte Und das blieb so, wie mir schien Eine lange, lange Zeit Später fühlte ich, dass mich unsichtbare Hände wieder aufhoben Und mir übers Gesicht strichen So dass ich das Rote nicht mehr sah Das wirkte wie eine Erlösung Und dabei empfand ich plötzlich einen heftigen Heißhunger Und der Pyramideninspektor Ribodi sagte neben mir Als wenn er meinen Hunger mitempfände Wenn du gestattest, dass ich mir ein Manuskript aus deiner Tasche nehme So sollst du sofort eine Zigarre haben Ich war selbstverständlich einverstanden Und ob schon ich nichts sah Fühlte ich doch gleich Ribodis kalte Pinzette In meiner rechten Brusttasche Und dann rauchte ich Und sah die brennende Glut meiner Zigarre Aber Ribodi hatte, was er wollte Ende von Abschnitt 44 Abschnitt 45 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Fritz, der Schweinejunge Eine lehrreiche Geschichte Das hatte man den großen Spöttern immer gesagt Aber sie wollten nicht hören Sie wollten an die Gefährlichkeit der Dummheit nicht glauben Die Dummheit wird doch immer noch unterschätzt Wie gewöhnlich saßen die Spötter auch in der Silvesternacht In der Prachtgondel ihres Luftballons Sie waren hoch in den Wolken so recht fidel Denn die Prachtgondel war natürlich fein säuberlich Mit dicken Glasscheiben auf allen Seiten zugeschlossen Um zwölf Uhr nachts Sollte natürlich der Punsch Mit den Kalbskoteletts nach oben geschickt werden Fritz, der Schweinejunge Sollte den Korb hinaufschicken Der Ballon mit der Prachtgondel War mit fünf festen, sehr langen Stricken unten angebunden Und da es Silvesternacht war Schien es ganz natürlich Den Schweinejungen Fritz mit dem Korbe Bei den fünf Stricken allein zu lassen Es schlug halb zwölf Und der Fritz sah Dass ihn kein Mensch beaufsichtigte Ii, dachte er Wozu sollen die dummen Spötter da oben So viel Punsch trinken Und er nahm eine Flasche aus dem Korbe Und trank sie zur Hälfte aus Ii, dachte er Die schmeckt ganz gut Die anderen Flaschen werden nicht schlechter schmecken Und die Kalbskoteletts? Er sann ein bisschen nach Und machte dann die Stricke vorsichtig los Und ließ den Luftballon davonfahren Den Korb versteckte er hinten im Busch Und dann rief der dumme Schweinejunge Hilfe, Hilfe, Hilfe Und dann kamen die anderen und sahen Dass der Luftballon fort war Die anderen waren natürlich nicht ganz nüchtern Denn es war ja Silvesternacht Und so schöpfte keiner Verdacht Und Fritz, der Schweinejunge Aß nach einer kleinen Stunde Gemütlich seine Kalbskoteletts Und trank seinen feinen Punsch dazu Die großen Spötter fuhren durch Schnee und Regen Im Mondenschein Durch die herrliche Silvesternacht Hatten aber nichts zu essen und nichts zu trinken Verfluchte Zucht, schrien sie im Chore Aber das half nichts Fritz aß und trank und lachte die Spötter aus Ein dummer Schweinejunge Ist fast immer zugleich auch ein verfluchter Schweinehund Hey, da schaukelten die Spötter hoch in der Luft Denn der Luftballon war mit ihnen durchgegangen Das kam davon Die Spötter wollten dem dummen Schweinejunge Niemals die Ehre antun Seine Schweinewege zu verfolgen Da schaukelten sie jetzt oben in der Luft Ohne Speise und ohne Punsch Daran labte sich der unverschämte Fritz Die Spötter hätten sich gleich um 8 Uhr abends Den Punsch und die Kalbskoteletts hinaufschicken lassen sollen Dann wäre das Unglück nicht passiert Man sollte sein Nachtessen nie aus den Augen verlieren Denn Schweinejungen gibt's überall Als ich wieder sehen konnte, sah ich Dass ich mit den alten Ägyptern In einem außerordentlich behaglichen Zimmer zusammen saß Die Wände des Zimmers bestanden aus weißem Sammet Mit goldenem Blattornament Das so recht unordentlich angeordnet zu sein schien Wir saßen in hellblauen, weichen Sammet-Sesseln Und die Tischdecke war schwarzer Sammet mit blutrotem Medusenkopfornament Eine silberne, sehr große, flache Aschschale stand auf dem Tisch Die anderen Herren pickten wieder schwebende Sterne Die aber diesmal wie Weintrauben zusammenhängend über der Tafel schwebten Und mir war so, als wenn meine Taschen leichter geworden wären Ich erinnerte mich, dass der Ribodi in meine Tasche gefasst hatte Mit seiner Pinzette Während ich meiner nicht mächtig war Ich erklärte etwas heftig, dass ich mich beunruhigt fühlte Da sagte der King Amenophis eifrig Mit dem Verstande überwindet man keine Gefühle, so sagt man Und das stimmt wohl, da man gewöhnlich nicht sehr viel Verstand besitzt Ich weiß nicht, entgegnete ich gereizt, was diese Bemerkung hier soll Ich habe das Gefühl, dass mir Manuskripte weggekommen sind Und wenn mich nichts wütend macht, dieses macht es Mit unerschütterlicher Seelenruhe sagte da der King Thutmosis Sanft wie stets Vor die großen Freuden haben die Götter die Kleinen gestellt Die man überwinden muss, um zu jenen zu gelangen Aus diesem Grunde muss man den tierischen Amüsements aus dem Wege gehen Wenn man die Komplizierteren möchte, die nicht bloß mit der Gier Nach Existenzverlängerung gebacken sind Der König Necho sagte danach Während ich meine Tasche nervös von außen befühlte Und vor die großen Schmerzen haben die Götter wiederum die kleinen Schmerzen gestellt Die man nicht überwinden kann, wenn man jene flieht Daher kommt Onkels Taschenärger Ich wurde furchtbar wütend Doch die Herren lachten gemütlich Und pickten in ihre Traubensterne Der Oberpriester Lapapi aber brüllte mit furchtbarer Stimme Kleine Leute, die noch nicht zu leben gelernt haben Mögen ja wohl als Künstler die einzelne Erscheinung abgesondert Wie ein Meerwunder betrachten und beurteilen Die Kunst jedoch, die ein bisschen mehr sein will Sollte stets den grandiosen Hintergrund haben Meine Herren, rief ich da erregt Ich möchte bloß wissen, wo mehrere von meinen Manuskripten geblieben sind Sind die auch im Hintergrunde geblieben? Na nun, riefen da alle durcheinander Sie werden uns doch nicht im Verdachte haben Ich, erklärte ich, finde unter den Manuskripten, die ich Ihnen noch nicht gezeigt habe Keine ernsten Manuskripte Die sind fort Das ist ja unglaublich, sagte der General Zeigen Sie mal her, was Sie noch da haben Ich dachte natürlich nicht daran Ihnen meine übrigen Manuskripte anzuvertrauen Und ich gab ärgerlich bloß vier bis fünf Sachen hin Doch kaum hatten die Herren die Sachen in der Hand So rief der mir sehr verdächtig vorkommende Pyramideninspektor Hier haben wir schon was Ernstes Was haben Sie denn? Fragte ich böse Er lachte Sagte, dass ich ein sehr vertrauensseliger Onkel sei Und las vor, was er für sehr ernst zu halten, berechtigt zu sein glaubte Ende von Abschnitt 45 Abschnitt 46 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Zwei Weltenschöpfer Skizze Sein Auge leuchtet wie tausend lichtsprühende Sonnen Er sitzt auf seinem großen Weltensessel und träumt Seine Sterne drehen sich zu seiner Rechten und zu seiner Linken Sausen an seinen Knien vorüber Gehen in Schraubenlinien um seine Finger Bleiben still an seinem weißen Bate hängen Wandern langsam in kompliziertesten Kurven in die große Weite Und leuchten alle so still wie Nachtlampen in einer Sommernacht Und er freut sich über seine stille, ruhige Weltenherde wie ein guter Hirt Sein helles Auge schweift in die Unendlichkeit Da ist ihm so, als lösten sich dort drüben im dunklen Hintergrunde ein paar Schleier los Es wird dort immer heller Und plötzlich sieht er dahinten weit hinter seinem Weltenraum den Kopf eines alten Freundes Der da drüben auch Sternwelten schuf Die Weltenschöpfer grüßen sich Und der alte Freund zieht alle dunklen Schleier fort und zeigt, was er in den vielen Billionen Sternjahren gemacht hat Aber des Freundes Sternmeere sind nicht so ruhig Da flackert's und flammt es Die Sterne glühen in tausend Farben und zeigen die tollsten Formen Gleißende, rissige Rüsselsterne winden sich zuckend um Diamantgebilde Feuersäulen drehen sich wie Pfropfenzieher und flattern wie knallende Peitschen Die beiden Weltenschöpfer sehen sich lange die neuen Welten an Jeder von ihnen schaut weit vorgebeugt zum Nachbarn hinüber Und während der ruhige Still seine Gedanken in der Vergangenheit spazieren führt Jagt sie der leidenschaftliche Wild in die fernste Zukunft Sie fühlen, dass sie beide anders sind Doch sie empfinden das nicht als etwas Störendes Sie nicken sich lächelnd zu Die Weltenschöpfer haben alle nichts gemeinsam Ihre Sterngebilde wissen das nicht Die Geschöpfe eines Schöpfers ähneln sich wie die Kinder eines Vaters Langsam fallen wieder die dunklen Schleier des Hintergrundes Und die beiden Weltenschöpfer sind wieder allein Ihre Augen blitzen, dass ihre Sterne staunend hineinhorchen in die tiefen Raumgefilde Die Augen der Weltenschöpfer durchstrahlen ihr Reich Sie wissen, dass sie nicht das ganze unendliche Weltenall durchdringen und umspannen können Auch dieses Wissen stört sie nicht Unantastbar bleibt ihr seliger, ewiger Schöpferrausch Das ist ja viel zu einfach Sagte hierzu der heftige King Amenophis Und dabei schlug er mit seinen Vorderpfoten so kräftig auf die schwarze Sammetdecke Die über der Tischplatte lag Dass diese in allen Fugen knackte und knisterte Und dass die silberne Aschschale hoch aufsprang Ich erklärte, dass ich durch eine derartige Tischbearbeitung Mein Eigentum schwerlich wiederbekommen würde Hatte ich aber geglaubt, dass ich durch diese Bemerkung Das Gespräch auf meine verlorengegangenen Manuskripte lenken könnte So hatte ich mich arg getäuscht Als wäre gar nichts los Hub nun wieder der Thutmosis zu reden an Mit seiner lieblichen sanften Stimme sagte er holzselig, lächelnd Das Leben des Einzelnen muss, wenn er Schöpfer zu sein vorgibt Viel inniger mit seinen Geschöpfen zusammenhängen Das Leben des Einzelnen ist so ohne weiteres Als ein unabhängiges für uns gar nicht vorstellbar Die Welt ist viel komplizierter und interessanter Man müsste die unendliche Folge der Erscheinungswelten In allen schaffenden Existenzen als empfindbar und wirksam hinstellen Die unendlichen Reihen, die die verschiedenen Erscheinungswelten darstellen Müssen doch im schaffenden Geiste sehr bald Als unendliche Reihen bewusst werden Wenn sie das nicht werden, hat man kein Recht von Weltschöpfern zu reden Da es doch, wie wir wohl wissen, auch schaffende Geister gibt Die da schaffen, ohne zu wissen, wohin ihr Schaffen führt Solche Schöpfer stehen aber nicht auf einer hohen Stufe Auch die Intelligenz der Schöpfer ist nur in einer unendlichen Reihe für uns zu versinnlichen Es lässt sich, bemerkte dazu der brummige King Necho, eben nicht so ohne weiteres sagen, dass wir gar nichts von der Welt wissen Da wir unsere Erscheinungswelt immerhin als eine winzig kleine Teilerscheinung des Alls betrachten müssen, So wissen wir damit wahrlich schon genug Aus dieser winzig kleinen Erkenntnis von einem Teile geht uns die große Erkenntnis von dem grandiosen, nie zu fassenden Weltenzauber des Ganzen auf Und Leute, die von diesem noch keine Ahnung haben, sollten doch das Wort Welt ein wenig vorsichtiger gebrauchen Ich gebe das, erwiderte ich rasch, durchaus zu Und bitte die Herren höflichst um Entschuldigung Ich werde die unendlichen Reihen, die die Erscheinungsformen darstellen, nicht mehr vergessen Aber ich muss doch auch bemerken, dass ich durch diese Erkenntnis wirklich nicht wieder in den Besitz meiner Manuskripte gelange Da gab's aber einen Sturm Mit wem reden wir denn? Hält hier jemand in diesem Medusenzimmer seine Manuskripte für Erscheinungsformen? Es scheint hier ein guter Onkel immerfort Kopf und Zeh miteinander zu verwechseln Lass uns erst mal lesen, was wir haben Nach solchen und ähnlichen Redensarten, bei denen mich keiner von den alten Herren eines Blickes würdigte, lasen sie Das, was sie hatten Ende von Abschnitt 46 Abschnitt 47 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Welt von Eisen Ein großes Gebrumm Große Sternvölker brummen plötzlich Es sind große, hohle, eiserne Sterne, die da so brummen Eine Schauermeer hat die eisernen Sternvölker grimmig gemacht Darum brummen sie Sie haben gehört Es ist kaum zu glauben Viele Milliarden großer Blickmeilen von ihnen entfernt Lebe auf einem kleinen Lehmklümpchen ein kleines Würmchen, das jetzt tatsächlich das Weltganze erfasst habe Das ganze Weltganze Von oben bis unten und nach allen Seiten Dies Würmchen auf seinem Lehmklecks Die eisernen Sternvölker brummen fürchterlich, dass es kaum anzuhören ist Die Büffelhorn und die Schneckensterne sind ganz besonders laut Und so weit weg soll das Würmchen sein Eine Schauermeer Eine Blickmeile ist so weit Wie ein Strauß von tausend Muttersonnen Für die scharfsichtigsten Sternaugen sichtbar ist Und das Würmchen ist viele Milliarden solcher Blickmeilen entfernt Die eisernen Sternvölker grunzen vor Wut Sie haben das Weltganze immer noch nicht erfasst Und das Würmchen soll ihnen über sein Jetzt vernehmen sie Die Trichtersterne flüstern es ihnen zu Dass das Würmchen zwei kleine Beinchen haben soll Und auch mit schier unendlich großen Glaslinsen Beim besten Willen nicht sichtbar zu machen ist Wie das die eisernen Sterne hören Müssen sie mordsmäßig lachen Dass der ganze Himmel dröhnt Als führten Billionen Glocken Sterne Krieg miteinander Es gehen doch noch lustige Geschichten in den Sternvölkern um Dieses Würmchen Dieses unsichtbare, zweibeinige Würmchen Die asernen Sternvölker brummen bald nicht mehr Späße bebrummt man nicht Ende von Abschnitt 47 Abschnitt 48 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Krebsrot Ein Herrenscherzo Auf der großen Freitreppe stand einer Der besann sich plötzlich auf sich selbst Er betrachtete sich und sah Dass alles an ihm Krebsrot war Bin ich ein gekochter Krebs? Also kam's dem Besonnenen über die schmunzelnden Lippen Gut, fuhr er aber fort Dann sollen alle zu gekochten Krebsen werden Und er ging hinauf in sein hohes Haus Und wollte alle seine Freunde verwandeln Es gelang ihm aber nicht Ende von Abschnitt 48 Abschnitt 49 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Der Radau-Bengel Eben waren die guten Hofmeister vom Tode auf erstanden und wünschten sich gemütlich guten Morgen Da schlug der Blitz in eine gesunde Eiche Und der Donner schüttelte alle Himmel Das war aber noch gar nichts Denn gleichzeitig stieg der nie besiegte General Hohnke aus seinem Grabe heraus Und fing so fürchterlich über die Bedeutung der Freiheit zu reden an Dass die guten Hofmeister schleunigst wieder in ihr altes Grab krochen Hohnke jedoch schlug alles kurz und klein Auch die sämtlichen Himmel Freiheit Brüllte er kanonenmäßig Dies Gebrüll war aber nicht mehr zu hören Denn die Himmel waren mit allem Zubehör nicht mehr am Leben Hohnke stand im Nichts Er wunderte sich mächtig Half ihm leider nichts Was weg ist, ist weg Nichts kann so viel zerstören wie das Freiheitsgebrüll Sämtliche Himmel mit allem Zubehör bringt es einfach um Die Freiheit will eben weiter nichts als Nichts Hohnke, du kannst mir leid tun Wo bist du jetzt? Hohnke ist wohl auch nicht mehr am Leben O Hohnke General Hohnke Ende von Abschnitt 49 Abschnitt 50 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Mein Großvater Das ist alles so lächerlich Sagte mein Großvater, als er sah, was ich schrieb Ich schaute meinen Großvater freundlich an und meinte Großvater, das verstehst du nicht Großvater schwieg, denn er war sehr klug und wusste, dass mit mir nicht zu spaßen sei Schließlich wusste ich nicht, was ich mit ihm anfangen sollte Und da fing ich an, mich mit ihm zu prügeln Er zerbrach mir mein Nasenbein Diese vier Stücke schienen den alten Herren zu gefallen Sie lachten, steckten die Köpfe zusammen und zeigten sich einzelne Stellen Ich bewunderte, wie geschickt sie mit ihren Pinzetten umzugehen verstanden Ich sah mir die Blutmedusen auf der schwarzen Sametdecke genauer an und sah, dass jede einen ganz anderen Gesichtsausdruck zeigte Und ich verglich diese vielen Gesichter mit dem Gesicht der großen Sonne, die mir die Augen geblendet hatte Währenddem sagte der King Tutmosis lächelnd Unser Scherbart hat ohne Frage das ernsthafte Bestreben, seine verehrte Nase tiefer in die Weltgeheimnisse zu stecken Er sucht überall nach großen Hintergründen Das ist schon richtig, aber die Hauptsache verliert er immer aus den Augen Dass diejenige Erscheinungsform der Welt, die uns offenbar wird In allen ihren Äußerungen unendlich viele Daseinsmasken vornimmt, das stimmt schon Es stimmt auch, dass es in unserer Erscheinungsform der Welt nach allen Richtungen kein Ende gibt Diese gewiss, sehr großartige Tatsache kommt in der Welt von Eisengut zum Ausdruck Indessen fuhr nun der brummige Necho fort Wenn das auch viel ist, ist's noch nicht genug Du darfst nie vergessen, dass alle Sterne mit ihrer Unendlichkeit nur eine einzige Erscheinungsform der Welt darstellen Und dass sich an diese eine einzige Erscheinungsform der Welt noch unendlich viele andere Erscheinungsformen anreihen Die uns vorläufig noch nicht fassbar sind Und diese anderen Erscheinungsformen, deren Zahl eben in keiner Unendlichkeit Platz findet Machen uns die Welt eben unendlich viele Male größer Als sie uns bisher erschien So kommt es, dass die unendliche Welt, die wir zu sehen vermeinen Jetzt nur ein Tropfen in einem unendlich viele Male größeren Meere für uns ist Mir wurde schwindlig und ich sagte das Da aber lachten alle und der Lapapi sagte freundlich Lass nur, das geht vorüber Der König Ramses sprach darauf sehr feierlich Vergiss nicht, was ich dir jetzt sage Wenn du in deinem ganzen Leben nur dieses eine von der unendlich großen Anzahl der Erscheinungsformen der Welt begriffen hättest Und wenn du nie danach vergessen würdest Dass hinter jedem Stück, das deine Sinne wahrnehmen Noch unendlich viele andere Dinge dahinter stecken Zu denen du mit deinen Sinnen nicht gelangen kannst So hast du das Größte erfasst von allem, was du in deinem armen Leben erfassen kannst Dann ist aber dein Leben nicht mehr arm, wie es auch sei Und darum kannst du, wenn dein Leben zu Ende geht, ruhig sagen Ich habe einen Abglanz des Höchsten empfunden Und mehr kann mit meinen armen Sinnen niemand empfinden Und dann werden dir deine armen Sinne wieder reich erscheinen Wenn sie dich auch oft scheinbar gequält haben Und du wirst ruhig sterben können Einen seligen Tod Da du weißt, dass du die ungeheure, alles erdrückende, furchtbar erhabene Gewaltsonne Der unendlichen Welttiefe, die in alle Ewigkeiten hinein immerzu immer noch mehr geben kann Alle schwiegen und ich sah mit brennenden Augen auf die schwarze Sammetdecke, auf der die roten Medusenköpfe zu tanzen schienen Nach langer Zeit, in der wir viel gesprochen hatten, baten mich die alten Herren wieder um ein paar Manuskripte Ich erklärte ihnen feierlich, dass nach meinem Dafürhalten meine Arbeiten für sie keinen Wert haben könnten Sie aber sagten, dass es sie trotzdem interessiere, wieder mal was von mir zu lesen Ende von Abschnitt 50 Abschnitt 51 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Sonnenschein Die alten Bäume waren so hoch Und der Donner ging ab, hinten hinter die Berge Die Wolken verzogen sich, als würden sie zerpflückt von einer großen Hand Es regnete nicht mehr, auch das Blitzen ließ der gute Himmel sein Dafür flog ein Sonnenstrahl durch die zerpflückten Wolken Und andere Sonnenstrahlen folgten Da traten die alten Leute aus der Tür und gingen durch den Wald zur Lichtung der Sonne entgegen Die Sonne schob ihre blanke Glatze aus einem dicken Wolkenknäuel heraus Und die Sonnenglatze glänzte Und dann kam die ganze Sonne wieder in den blauen Himmel hinein Und blendete Und funkelte auf den nassen Blättern der mächtigen Bäume Glitzerte auf der sommerbunten Wiese Und machte alles wieder hell und leuchtend Die alten Leute standen unter den alten Bäumen Da, wo es rausging aufs Feld Den alten Leuten schien die Sonne ins Gesicht Und sie standen da und hatten sich an die Hand gefasst Und schauten so in die frische Glanzwelt hinein Sonnenschein Ende von Abschnitt 51 Abschnitt 52 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Weisheit aus der Kreidezeit Es war einmal ein altes Mastodon, das lebte in der Kreidezeit Und das Mastodon war viel klüger als alle anderen Mastodons Es sagte immer nur Mein Freund, wie's auch sei Und wie's auch werden mag Sei überzeugt Es ist alles so gut Diese Worte waren außerordentlich trostreich Für die ganze Kreidezeit Das alte Mastodon gefiel den Nilpferden über alle Maßen Sie beglückwünschten mich zu diesem Opus in einer Weise Die mir heute noch Spaß macht Das ist nicht bloß ein Simplizitätsdokument Sagte der Oberpriester Und der Inspektor meinte freundlich Onkelchen, damit wäre eigentlich alles gesagt Nun kommt es bloß darauf an Dass man diese Sache niemals in Zweifel zieht Leicht ist eine Wahrheit auszusprechen Schwer ist es, eine Wahrheit zu behalten Da das menschliche Gedächtnis sehr mangelhaft ist Am schwersten ist es aber Einer gewonnenen Erkenntnis gemäß zu leben Der General Abt Malik fügte noch hinzu Sehr verwerflich ist es Wenn jemand sagt Ich sage gar nichts mehr Ein solches Individuum Erklärt innerlich alles Seinde Für veritablen Mist Als wenn das Menschen Nase ein Hauptsinn wäre Onkelchen, ich sage dir Der Mist vernichtet die Mystik keineswegs Nach diesen Worten gingen plötzlich alle Lampen aus Und wir saßen wieder mal im Dunkeln Nun hörte ich die Nilpferde miteinander sprechen Es klang so, als wären sie weit ab Und es hallte dazu Ich konnte zuweilen die einzelnen Stimmen nicht mehr ordentlich unterscheiden Und wusste bald nicht mehr Ob dann auch die Nilpferdchen sprachen Die eine Stimme sagte jedenfalls Die Anzahl der komischen Dinge Ist so schrecklich groß Auch die Laster sind so komisch Eine andere Stimme sagte Der Gram ist auch sehr komisch Besonders, wenn man ihn täglich umdreht Wie man Brillanten umdreht Die doch auch so komisch sind Und eine dritte Stimme flüsterte ganz leise Der Schmierfink ist komischer als alles andere Jedes hübsche Bild muss er beschmieren Und dabei kommt er sich noch so geistreich vor Oh, du komischer Schmierfink Du denkst, du bist ein Philosoph Und führst doch bloß Komödien auf Ich dachte an meine verlorenen Manuskripte Aber ich kam nicht weit in diesem, meinem Denken Ich hörte plötzlich dicht an meinem rechten Ohr Die brummige Stimme des Königs Necho I, du Schlingel, sagte er Kannst du dir denn gar nicht Deine kleinlich-irdischen Gedanken abgewöhnen? Sei doch froh, dass du deine traurigen Geschichten Endlich mal verloren hast Glaubst du, es sei so unumgänglich notwendig Gleich alles zu behalten Und alles auszuführen, was angefangen ist? Oh nein, verschwende auch mal Die Natur verschwendet ebenfalls Also gräme dich nicht Du bist doch jetzt von der Traurigkeit befreit Demnach brauchst du doch deine traurigen Manuskripte Nicht mehr wiederzufinden Gib mal gleich eine Geschichte her Die so nach Befreiung schmeckt Und King Necho stand im nächsten Moment mit einer brennenden Laterne vor mir Ich saß in einem großen Keller auf einem Fass Suchte, musste lächeln Und gab am Ende dem brummigen König, was er begehrte Famos rief er Und las bei Laternenschein Ende von Abschnitt 52 Abschnitt 53 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Befreiung Eine japanische Novellette Mushika, die Tochter des großen Topffabrikanten, saß in ihrem Turmzimmer und weinte bitterliche Tränen Eingesperrt war das gute Kind Der böse Gouverneur der Nordprovinz Der schlimmste Mädchenräuber seiner Zeit Hatte auch die edle Mushika in heimtückischer Manier ihren Eltern geraubt Doch da die Geraubte ihrem Peiniger mit größtem Trotz auseinandergesetzt hatte Dass sie niemals sein Weib werden könne Weil sie frei bleiben wolle Zeit ihres Lebens So hatte der böse Gouverneur das Mädchen eingesperrt in seinem hohen Turm Den er nur zum Zwecke der Mädchenzähmung auf dem höchsten Berge der Nordprovinz vor vielen Jahren erbauen ließ Mushika saß und weinte Ihre Tränen flossen wie Gebirgsbäche zur Frühlingszeit Und der herrlichen Aussicht, die sich ihr vom Fenster aus darbot Warf sie nicht einen einzigen Blick zu Ihre Augen waren auch zu verweint In jeder Stunde stampfte sie mehrmals mit ihren kleinen Füßen auf den Steinboden Und rief voll stürmischer Leidenschaft Freiwillig sein, freiwillig sein, frei, frei Diesen stürmischen Redestrom hörte der Sturmgott Lobu Der gerade die Nordprovinz einer eingehenden Untersuchung unterzog Und der Sturmgott Lobu freute sich über die stürmische Art der Mushika Und er beschloss, das arme Mädchen zu befreien Während er sich nun unten vor der eisernen Pforte an die Arbeit machte Trat ihm der junge Maler Tai Tai, der die Gefangene gleichfalls liebte Mit bleichem Antlitz entgegen und rief Willst du die Mushika befreien? Das lass nur bleiben Ich befreie sie Ich bin Tai Tai Der Sturmgott gab ihm eine Ohrfeige und rief Ich bin Lobu Und nun fingen sie an, sich mächtig zu zanken Jeder wollte vor lauter Eifersucht die Mushika ganz allein befreien Und während des Zankes prügelten sie sich öfters Wie das Rivalen zu tun pflegen Dem Tai Tai fehlten bald zwei Backenzähne Und dem Lobu blutete die Nase Und dazu schien der Vollmond durch die ganze Nacht Und durch die ganze Nacht zankten sich und prügelten sich die Rivalen So dass es zur Befreiung gar nicht kam Während oben Mushikas Tränen in Strömen flossen Floss unten das Blut ihrer Befreier in Strömen Und so dämmerte denn allmählich der Morgen Und vor dem Turmfenster erschien die Göttin der Morgenröte Die herrliche Balikara In einer goldenen Barke saß die Göttin Und kleine Zwerge Begrenzten die Barke mit dunkelroten Rosenketten Der Himmel war oben tiefblau wie ein Meer Und auch die Balikara hörte die wilden Freiheitsreden der Mushika Schnell riss ich die Göttin ein paar Rosen aus dem schwarzen Haar Und warf sie durch das Turmfenster der Gefangenen in den Schoß Da sprang das Mädchen erschrocken empor Starrte die herrliche Balikara wie ein Wunder an Fiel auf ein Knie und flehte weinend O Balikara nimm mich mit und führe mich zu meinen Eltern zurück Denn ich will frei sein Frei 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 Da nahm die Göttin die Mushika in ihre goldene Barke Und fuhr mit dem verweinten Kinde durch die weißen Morgenwolken Zu dem Hause des großen Topffabrikanten An der eisernen Pforte des Turmes Wischen sich unterdessen die Rivalen die Blutstropfen aus dem Gesicht Und verbinden sich die Handgelenke Und ihrem Treiben sieht oben aus dem Turmfenster Mit glühenden Wut Augen der böse Gouverneur zu Der Gouverneur hat sich durch eine Hintertür in den Turm geschlichen Und hat sehen wollen, ob seine Mushika noch nicht Kirre wurde Und nun ist sie fort Schreit er voll Entsetzen in die Morgenluft hinein Er glaubt, die beiden Kerl da unten an der Pforte Hätten seine Mushika befreit Er geht hinunter und stellt die Leute zur Rede Wird aber gleich ganz eklig angelackt Die beiden Rivalen gehen sofort mit vereinten Kräften auf den Gouverneur los Der starke Taitai zerbricht ihm die Kinnlade Und Lobu stößt ihm sein Schwert durch den Bauch Das der Bösewicht gleich aufbrüllend den Geist aufgibt Hierauf reicht der Sturmgott dem Maler die Hand und sagt bitter Junger Mann, während wir hier um Mushika kämpften Ist das lockere Mädchen mit einem anderen durchgegangen Wir wollen dieses Weib vergessen Das wollen wir, ruft Taitai Hackt dem Toten Gouverneur den Kopf ab Und erklärt den Sturmgott für seinen besten Freund Sie schütteln sich lange die Hände Und bald gehen die ehemaligen Rivalen Arm in Arm dem nächsten Würzhause zu Doch die befreite Mushika erzählt ihrem Vater, dem großen Topffabrikanten Wie sie von der herrlichen Balikara befreit wurde Zeigt jubelnd die dunkelroten Rosen der Göttin Und küsst alle ihre Schwestern und auch ihre Mutter mit leidenschaftlicher Inbrunst Der alte Vater lacht und erklärt seiner Tochter mit Feiertagsmine Meine liebe Mushika Da du so mutig gewesen bist Sollst du auch frei bleiben Zeit deines Lebens Und kein Freier soll dir nahen Auch den Taitai werfe ich die Treppe runter, wenn er kommt Aber Taitai kam nicht Und andere Liebhaber kamen ebenfalls nicht Mushika blieb frei bis ans Ende ihrer Tage Und ward gefeiert von allen Frauen der Nordprovinz Und lebte glücklich ohne Mann Frei Frei Wir befanden uns jetzt in großen Kellergewölben Die recht dunkel und geheimnisvoll waren Ich saß auf einer Tonne Aber die Tonne schwamm in einem dunkelgrünen Wasser Das den ganzen Boden bedeckte Und recht tief zu sein schien Ich nahm einen schweren Stein, der auf meiner Tonne neben mir lag Und warf ihn in das Wasser und horchte Und erst nach langer Zeit hörte ich den Stein unten dumpf aufschlagen Der König Necho hatte währenddem meine Befreiung zu Ende gelesen Er saß auch auf einer Tonne wie ich Und leuchtete mir nun mit seiner Laterne ins Angesicht Da kamen auch die anderen Nilpferde auf Tonnen mit Laternen herangeschwommen Und es wurde heller durch die vielen Laternen Ich wunderte mich über die Größe dieses Felsenpalastes Und sprach auch über die unsichtbaren Geister Durch deren Dienste die Treppen so überflüssig geworden seien Und ich bedauerte, dass die Eindrücke Die ein gewöhnlicher Mensch in seinem gewöhnlichen Erdenleben hat So hart und umständlich sind Man muss, erhielt ich zur Antwort Das eine wie das andere zu schätzen wissen Überall sind eben die unendlichen Reihen Die Situationskomödien sind in der Welt so mannigfaltig wie alles andere Der Oberpriester La Papi sprach vom Schattenspiel des irdischen Lebens Und meinte milde Es ist doch nicht zu tadeln, dass gewisse Sinneswelten wie diejenige, die du auf der Erde kennengelernt hast So viel scheinbar Konstantes und Kompaktes haben Dafür hat ja auch der Mensch das Leben im Schlafe Dass sein Leben im scheinbar wachen Zustande oft so feste, eckige Formen empfängt Steigert doch nur die Empfindungsfähigkeit Wie wäre sonst der Begriff der Vergänglichkeit zu erzeugen Und der gehört doch auch ins große Dasein hinein Alte Lampen können nicht so ohne weiteres als ewige Existenzdokumente auftreten Alte Manuskripte ebenfalls nicht Und alte Menschen erst recht nicht Auch in diesen Vergänglichkeitskomödien bilden sich überall die schon so oft von uns erwähnten unendlichen Reihen Sie wirken überall Und bewirken, dass wir über die Notwendigkeit oder Überflüssigkeit der scheinbar Daseinden nicht reden und auch nicht denken können Die unendlichen Reihen des großartigen Spukreiches, das wir für Weltleben halten, umketten und umgrenzen uns überall Auch die Dummheit und die Klugheit zeigt überall die unendlichen Reihen Es kann keiner der dümmste und auch keiner der klügste sein Drüber und drunter ist immer noch mehr Und dieser Unendlichkeitszauber, der überall alles beherrscht, ist das Herrlichste von allem, was wir haben Er sprach so weiter Und mir wurde so betrunken zumute Die vielen Tonnen und der flüssige Boden trugen wohl zu meiner Stimmung bei Wir schwammen jetzt aus einem Gewölbe ins andere Um mächtig dicke Säulen rum Und ich bewunderte die Pilzbildungen in den Gewölben und an den Säulen Die an vielen Stellen weiß wie Schnee und dann wieder dunkelbraun und schwarz waren Auch mal ganz bunt schillerten und zuweilen leuchteten Unheimlich, wie dicke Gespensterbeine Als der Oberpriester Lapapi zu reden aufgehört hatte Seine letzten Worte hatte ich gar nicht mehr begriffen Sprach ich von meiner Trunkenheit Dazu lachten aber die alten Herren Und der Ramses rief mir laut lachend zu Da siehst du nun, dass es auch unendlich viele Arten von Betrunkenheit gibt Auch in der stecken die unendlichen Reihen Ich wollte noch viel darüber sagen Den Alkohol für eine Krücke Und die gewöhnlichen menschlichen Rauschzustände für bedauerlich Infolge der Katerleiden erklären Aber man schnitt mir kurz das Wort ab und behauptete Dass auch der Kater seine Glanzseiten habe Ich sollte nur mal nachsehen Ob ich nicht eine Geschichte hätte, die das beweisen könnte Ich fand sehr schnell eine solche Aber ich sollte sie nun vorlesen Wurde von unsichtbaren Händen auf ein großes Fass gestellt Und die sieben Herren Zogen sich mit ihren sieben Laternen in die äußersten Winkel zurück Ich wunderte mich jetzt, dass die Tonnen alle so schwammen Wie sie auf dem Erdboden stehen Und dann las ich Es war sehr unheimlich Meine Stimme schallte oben in den Gewölben so laut Das mir sehr bald die Ohren schmerzten Aber ich las trotz meiner Ohren Schmerzen Mit fester Stimme meine Geschichte zu Ende Ende von Abschnitt 53 Abschnitt 54 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Meine Tinte ist meine Tinte Ein Klecksosophikum Eine sehr stille Sommernacht Matte Dämmerung mit traumschweren Gardinen Und sanften säuselnden Winden Ich liege in weichen, schneeweißen Betten Und die Betten sind so schwer Es plätschert was Tropft Drüben ist es am Schreibtisch Aber da ist ja so viel Schwarzes auf dem Schreibtisch So viel Schwarzes Sanft säuselnde Winde draußen Auf dem Schreibtisch tropft es Sollte das meine Tinte sein? Meine Tinte ist meine Tinte Aber sie ist so lebendig Sie geht ja aus dem Tintenfasse raus Und es ist viel Tinte So viel schwarze Tinte Jetzt ist sie bei mir Und beugt sich über mein Bett Wie eine kleine Milchstraße Wie eine kleine schwarze Milchstraße Jetzt tropft es wieder Und schwarze Tropfen fallen auf meine weißen Betten Dort Dort in der Ecke über meinem rechten Fuße Sitzt ein großer schwarzer Klecks Und der Klecks Ein ganz runder ist es Ist der Stiel Neben dem runden Kleckse Entsteht nun ein viereckiger Klecks Der heißt Ziel Und zwischen den beiden bewegt sich ein schwarzer Tropfen Wie eine Quecksilberkugel auf einer Menschenhand Die Kugel ist das Spiel Das große Spiel Bin ich in einer Spielschachtel? Woher kenne ich all die klingenden Namen? Sie klingen so gut zusammen Wie die guten Reime in alten Gedichten Am Stiel ist das Ziel das Spiel Es dreht sich Im Stiel sitzt das Spiel hinterm Ziel Hinterm Ziel Wie stilvoll das Spiel ist Auf dem Stiel liegt der alte Nil Ein schwarzer Bindfaden Jetzt weiß ich Der Nil ist der schwarze Faden An dem spielt das Ziel mit dem Kiel Und dem zu viel Das sind neue Kleckse Vieleckige Kleckse Mit Raupen Schwarze Raupen Kriechen über den Nil Wohl Neger Meine Tinte ist meine Tinte Bei der ist alles möglich Mein schöner weißer Kopfkissenbezug Bekommt auch was ab Meine Betten sehen aus Wie weiße Himmel mit schwarzen Sternen Viele Himmel Bergige Himmel Schimmel mit Sterngewimmel Es klingt ja so hübsch Ist das Gebimmel von Klecksen? Glocken sind's Aber da mittendrin ist ein roter Klecks Und der nennt sich ich Das ist keine Tinte Denn ich habe ja rote Tinte gar nicht zu Hause Ich wollte mir immer rote Tinte anschaffen Aber ich hab's vergessen Nur die Namen der Kleckse kenne ich sämtlich Die kenne ich ja schon seit Olims Zeiten An der Bettkante im dicken Wassermann Wackeln drei Sterne Sie heißen Welt, Wild und Wald Die sind auch so mohrenschwarz Und bedrängen jetzt das Ich Umkreisen das rote Ich Ich muss mich doch geschnitten haben Denn das rote Ich muss ein Blutstropfen von mir sein Sowas kommt wohl mal vor Jetzt geht der Weltklecks über mein Ich hinüber Dem schadet's aber nicht Die Kleckse Lust, Last und List Kommen meinem Munde sehr nahe Gehen die Kleckse in meinen Mund? Sie kommen mit Kuh, Ru und Schuh Auf meinen Mund los Brrrr, schmecken die sauer Sanfte Winde wehen Aber die wehen ja die sämtlichen Kleckse in meinen Mund Ich kann meinen Mund nicht schließen Alle meine Kleckssterne Kullern hinunter in meinen Magen Wie verschiedenartig die Kleckse schmecken Meine Tinte muss sehr gemischt sein Wohl mit den Giften aller Zeiten Welt schmeckt nach Salpeter Aber ich weiß nicht, wie Salpeter schmeckt Wahrscheinlich wie Bomben Sehr gut Ich schließe die Augen Denn ich kann dieses fortwährende Heranrollen Der schwarzen Sterne nicht vertragen Das Rollen tönt wie Donnern Und bricht plötzlich ab Es hört alles auf Ich muss schon alles runter haben Ein guter Magen ist ein guter Magen Doch da rollt ja schon wieder was Die Augen kann ich nicht aufmachen Ach so, ich weiß ja Das ist ja mein rotes Ich Das kann ich nicht runterschlucken Das Ich kann ich nicht verdauen Sanfte Winde wehen um meine Stirn Da wird's aber nass Ich meine, auf meiner Stirn wird's ganz nass Ist das Angst Schweiß? Nein Ich fühle jetzt ganz deutlich Es sind nur die schwarzen Sterne Die allmählich aus meiner Stirne wieder rausperlen Wie Alkohol Wenn man ihn literweise getrunken hat Aus der Stirne rausperlt So perlen auch die schwarzen Sterne Aus der Stirne heraus Die Winde draußen vorm Fenster Müssen sehr kühl sein Oder sind die Sterne Meiner Stirne so kühl Sind sie so kühl wie eine Birne Mein Ich fällt gleich vom Bette runter Mein Ich fällt und platzt in zwei auf dem Teppich Jetzt ist alles wieder gut Bloß auf dem Teppich wird ein roter Klecks sein Das Schwarze verdunstet Nachdem ich das gelesen hatte Umzuckten mich grüne Blitze Und ich hörte einen furchtbaren Donner Erschrick nicht Rief da die Bassstimme des alten Necho Wir klatschen dir nur Beifall Daher die Blitze Ich war ganz verwirrt Und musste sehr lachen Ob schon ich nicht wusste Ob das Hohn oder Huldigung bedeuten sollte Wenn wir gut gelaunt sind Sagte da der Oberpriester Lapapi So kann uns eigentlich die Bedeutung einer Sache ganz gleichgiltig sein Da du aber augenscheinlich etwas eitel bist So kannst du ja mal den unsichtbaren Geistern was vorlesen Wir wollen dich verlassen Verpflichten dich aber mindestens sieben Sachen hintereinander vorzulesen Tust du das nicht So lassen wir dich hier für alle Ewigkeit allein Mir wurde bei diesen Worten so zumute Wie einem Menschen in der Hand eines Zahnzieher zumute wird Ich rief ängstlich Ich will ja gern alles tun Gebt mir bloß eine Lampe Im Dunkeln könnte mir es schwerfallen was vorzulesen Hast ja, brummte da der Necho Bei deiner Tinte auch keine von unseren Lampen gebraucht Ich zog meine Papiere aus der Tasche und sah Dass die Papiere selber leuchteten Verzeihen Sie meine Herren Rief ich nun lachend Die Unsichtbaren haben meine Manuskripte leuchtend gemacht Das hatte ich gar nicht bemerkt Das ist ja riesig schmeichelhaft für mich Verzeihen Sie, dass ich all die Wunder immer erst nachher bemerke Und verzeihen Sie mir, dass ich noch immer nicht für all die Wunder gedankt habe Aber Worte scheinen mir in allen diesen Fällen nicht zu genügen Ich werde gleich lesen Selbstverständlich Das tue ich ja so gern Verzeihen Sie mir alle meine Taktlosigkeiten Doch ich bin so berauscht Von all dem Glück Da blitzte es abermals grünlich vor meinen Augen Zu hören war jedoch nichts Die alten Ägypter sah ich nicht mehr Und das Blitzen hielt an So dass ich dabei lesen konnte Oho, sagte ich da zu mir selbst Du hast dir vorhin eingebildet Deine Manuskripte hätten Leuchtkraft Das war wohl wieder bloß eine große Einbildung von dir Das Blitzen hielt an Und ich las bei dem grünlichen Blitzlicht Die sieben folgenden Geschichten Wieder donnerte meine Stimme oben in den Gewölben machtvoll und schauerlich Aber meine Ohren hatten sich schon daran gewöhnt Ende von Abschnitt 54 Abschnitt 55 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese Libri-Fox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die 17 Spitzen oder das Quadrat des Ellipsoids Ich kutschierte durch die Vergangenheit Und traf Napoleon den Ersten, Alexander den Großen und Cäsar von Rom Sie machten sich nichts aus mir Das war mir ärgerlich Da ich aber in der Wissenschaft viel weiter bin als diese drei Alten So holte ich meine 17 Ulanen mit ihren 17 Lanzen aus meiner besten Tasche hervor Und ließ ein Quadrat mit den Lanzen bilden Das sah nun so aus wie ein Ellipsoid Genau so Ich hatte eben das Quadrat des Ellipsoids Ganz ohne Mühe mit Lanzen erschaffen Erschaffen Natürlich Ich kann eben alles Noch viel mehr als alles Noch viel mehr Auch viel weniger Groß starrten mich die drei Alten an Ich aber pustete die alten Märchenschweine um Ich puste diejenigen, die mich nicht verstehen, immer um Das Heuroch Ende von Abschnitt 55 Abschnitt 56 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Das neue Konzerthaus Im Lande der Hebranen, all wo man immer neue Systeme schafft, waren die Musiker müde, sich immer nur von einem Dirigenten dirigieren zu lassen Sie wollten deren Zwo zu gleicher Zeit gemeinschaftlich an der Arbeit sehen Und auf einem großen Musikfeste, das zu Ehren des dicksten Dichters im Hebranenlande veranstaltet wurde, wurde den Musikern gestattet, sich von Zwo Dirigenten zu gleicher Zeit gemeinschaftlich dirigieren zu lassen Als nun das Spiel begann, brach sofort eine Revolution unter dem Publikum aus Denn dem Publikum ward plötzlich klar, dass eigentlich überall Zwo Leute zu gleicher Zeit gemeinschaftlich an der Spitze sein müssten Sowohl in den Büros, wie auch auf den anderen Orten, all wo Hebranenarbeit verrichtet wird Und seitdem regierten überall immer Zwo Herren zu gleicher Zeit gemeinschaftlich Sowohl in den höchsten, wie in den niedrigsten Machtstellen Die Hebranen nannten das neue System den Neozwoismus Und sie befanden sich lange Zeit recht wohl bei diesem neuen System Ende von Abschnitt 56 Abschnitt 57 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Die Butterblume Eine große gelbe Butterblume wuchs in den blauen Himmel hinein Und leuchtete wie eine große gelbe Sonne Die gelben Blütenblätter glänzten und kräuselten sich Und in den Blütenblättern bauten Störche mit langen roten Schnäbeln und langen roten Beinen ihre Nester Und die Störche flogen täglich mit ihren langen weiß und schwarz gefärbten Flügeln um die große gelbe Butterblume rum Die Butterblume wurde nicht welk und die Störche wurden nicht krank Im blauen Himmel leuchtete die gelbe glänzende Butterblume wie eine große gelbe Sonne Die Menschen staunten das Wunder an Es war aber gar kein Wunder Es war nur ein lächerliches Symbol Ende von Abschnitt 57 Abschnitt 58 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Das Knäblein Ich weiß nichts Sagte das Knäblein in der Badewanne Das ist auch gar nicht nötig Bemerkte die weise Mama Ich will doch aber Rief das Knäblein Ein großer Mann werden Dann brauchst du Schrie krechzend das weise Weltweib Erst recht nichts zu wissen Dolle Welt Murmelte das Knäblein Ende von Abschnitt 58 Abschnitt 59 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Mensch und Tier Mausidyll Der Kampf war aus Aber wer gesiegt hatte, war nicht offenbar geworden Der Bär hatte sich gewehrt bis zum letzten Moment Und der Indianer, der mit dem Bären rang, war fürchterlich zerkratzt worden Der Indianer war ein großer Krieger und seine Feinde nannten ihn die große Schlange Der Kampf war aus Mensch und Tier waren in der Höhle zusammen zu Boden gestürzt Das Tier lag unten, der Mensch auf dem Tiere Aber beide waren tot Und kein Mensch kam den großen Krieger zu bedauern Und kein Mensch kam den großen Krieger zu bedauern Es hätt ihm das auch nichts genützt Zwei kleine Mäuse krochen aus der einen Ecke der Höhle hervor Und sahen sich die Geschichte an Das Mäusebild In der Ferne knallte ein Büchsenschuss Und das Echo an den Felsen Haltte lange den Knall nach So im Zickzack Die Mäuse bekamen Durst Ende von Abschnitt 59 Abschnitt 60 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Kuddelmuddel oder die vielen Rosinen Sie hatten alle sehr viele Rosinen im Kopf Und so kamen sie in hellen Haufen Auf dem Kapitol der Unternehmungslust zusammen Und auf dem Kapitol zeigten sie sich gegenseitig ihre vielen Rosinen In denen stak alles das, was sie wollten Sie wollten allemal ergründen Worin der eigentliche Hauptwert des Lebens und der Kunst zu erblicken sei Und während sie nun immer heftiger All die vielen Hauptwerte ergründeten Wurden ihre Reden immer verworrener Sodass schließlich ein großes Kuddelmuddel entstand Nicht bloß in den vielen Hauptwerten und Reden Sondern auch in den vielen Köpfen und Rosinen Und es ward plötzlich unheimlich still auf dem Kapitol Aber nach einiger Zeit Hörte man in einer Kapitolsecke ein gemütliches Gelächter Und es sprach einer Dem nie was klar geworden Da er stets die größten Rosinen im Kopf gehabt hatte Meine Herrschaften Wenn uns auch der Witz ausgeht Lachen können wir trotzdem immer noch Also Lachen wir über das entzückende Kuddelmuddel Dieser entzückenden Rosinenwelt Da mussten sie alle so welterschütternd lachen Dass sogar das Kapitol der Unternehmungslust In seinen Grundfesten erbebte Ende von Abschnitt 60 Abschnitt 61 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Zart Eine ganz kleine feine Spinne Die möchte ich lieben Aber sie muss ganz klein und fein sein Und sie muss meine Liebe erwidern Natürlich Wenn sie mir nicht gut ist Schlag ich sie mit meinem zürlichen Pantoffel Kurz und klein Aber wenn sie mir gut ist Dann wird alles Alles fein Ich werde mich mit meiner Spinne In ein ganz zartes Venezianisches Zierglas setzen Wo außer uns nichts drin sein darf Draußen werden die goldig Glitzernden Seepferdchen Augen machen Ui, wird das ein feines Leben sein Spinnchen, komm Na komm Na komm, mein kleines feines Spinnchen Die alte Porzellanuhr auf der Bauchkommode Tickt bloß wie gewöhnlich Er schrickt nur nicht Na komm, unsere Welt ist leicht Als das zu Ende war, war's im Keller Mäuschen still Nur in der Ferne fiel von Zeit zu Zeit Ein kleiner Tropfen ins Wasser Das es plätscherte Das grüne Blitzlicht blitzte nicht mehr Es erfüllte die Kellergewölbe Ein grünlich leuchtender Nebel Alle Verächter der Welt Hatten von der Welt keine Ahnung Ob schon sie immer so taten Also sprach hinter mir eine sanfte Stimme Und ich glaubte, das wäre eine Geisterstimme Der Kombinationen und Permutationen Sind überall unendlich viele Diesen Satz fügte die Stimme noch hinzu Ich aber konnte mich nicht bewegen Ich empfand nur eine große Starre Mir war auch so, als hörte mein Herz zu schlagen auf Obwohl meine Augen ganz wach blieben Und nun wusste ich nicht, ob ich träumte Oder ob das, was ich sah, der sogenannten Wirklichkeit angehörte Ich sah, dass auch das Wasser rings um meine Tonne ganz starr wurde Es fror und bildete sehr bald eine glatte Eisfläche In der sich die Gewölbe entzückend spiegelten Und dann kamen unzählige Meterhohe Ganz schlanke Gestalten aus allen Ecken übers Eis gelaufen Sie glitschten oft aus und fielen übereinander Aber sie lachten immerzu Ihr Leib war kaum so dick wie mein Arm Und ihre Arme hatten kaum meine Fingerdicke Diese spindeldürren Gestalten lachten sehr übermütig Und ihre faustgroßen Gesichter waren so lustig Dass ich gar nicht müde ward, ihrem Minenspiele zuzuschauen Die dünnen Männchen hatten Menschengestalt Ihre Glieder starken in eng anliegendem Handschuhleder Von verschossenen Farben Die Herren erinnerten mich immerfort an alte Handschuhe Sie kletterten auf meine Tonne Lachten mich an und visitierten meine Taschen Und ich konnte mich nicht bewegen Und einer der Dürsten fand in meinen Taschen ein Manuskript Das er vorlesen wollte Während ich nun in meinem Starkrampf ganz ruhig auf meiner Tonne saß Rief der Dürre mit quiekender Stimme Ruhe, meine Herren Ich werde Ihnen eine Geschichte unseres guten Onkels vorlesen Bitte gruppieren Sie sich auf dem Eise in malerischen Stellungen Ich werde mir erlauben, mich auf sechs Herren zu setzen, die aufeinander stehen Im Nu sah ich vor mir sechs Herren übereinander Wie ein hohes, schwankendes Rohr Und auf den Kopf des Obersten setzte sich der Vorleser und räusperte sich Währenddem hatten die anderen Taumenschen vielverschlungene Rankengruppen auf dem Eise gebildet Und zwischen diesen Gruppen sah ich nun die sieben kleinen Nilpferde Auf Schlittschuhen zürrliche Bogen schneiden Und der Dürre las Während die Nilpferdchen oft auch durch die Rankengruppen ihre zürrlichen Bogen schnitten Ende von Abschnitt 61 Abschnitt 62 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Leichte Bilder Die sieben großen Seifenblasen tanzen auf dem Wellensee Und die großen Seifenblasen stoßen sich nicht Trotzdem sie haushoch sind Turmhoch Sie hüpfen Die Blasen Lass die Welten nur fest sein Lass die Helden nur stark sein So fein kann doch der Quark sein Aber der sanfte Abendwind bläst die feinen Blasen in zwei Und die roten Schiffe kommen mit den roten Segeln Die Schiffe schaukeln auf und ab Schaukeln vorüber Denn was sollen sie hier Die Schiffe sind so ernst und lächerlich Besonders die roten Der Flieder duftet in der Nacht Und kleine Katzen schleichen behutsam Der Sonnenschein ist ferne So ferne wie die Sterne Und die Eisberge kommen Sie kommen aber nicht näher In der Ferne bleiben sie Fürchten sie die Hitze am Strande des Ulks? Welcher Irrtum Hier ist es gar nicht so heiß Die Späße sind nicht hitzig Das sind sie unter keinen Umständen Denn sonst wären's ja keine Späße mehr Die bittern Schnäpse schmecken gut Die bittern Schnäpse schmecken gut Und die Sorgen kommen Als Riesenratten mit klatschenden Schwänzen Schwimmen auf dem Wellensee Hüpfen und schaukeln Mögen sie weiterhüpfen und weiter schaukeln Leb wohl, du Land der stillen Zecher Füllt mir die letzten Flaschen ein Ich bin ja doch kein armer Schecher Ich sitz im Grünen Jetzt aber Jetzt kommt eine wilde Gesellschaft Lauter Weltverbesserer Jetzt wird's beinahe übermütig Die Weltverbesserer rennen auf den Strand Ganz nackt Sie sind mager Ich strecke ihnen meine Zunge entgegen Die Kerls wollen die Welt verbessern Rosen Sanfte Rosen Fallen in die Silberkanne Rosendüfte sind so schwül Zerpflücke die sanften Rosen Die Welt kann ja gar nicht besser werden Sie ist ja das Beste von allem Was wir zum Besten haben können Die Sonne geht drüben auf Es ist wohl eine sechseckige Sonne Es wird alles bunt wie Kolibris Und leichte Gestalten steigen aus dem Wellensee Duftgestalten mit langen Armen und echten Kugelbeinen Die Gestalten sind ganz durchsichtig Auch die Kugeln unterm Rumpf Wie Tabaksqualm steigen diese guten Geister empor In den blauen Himmel Ein wilder Hussar Nimmt das Leben genau Au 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 Ich liege und sehe den leichten Duftgestalten traurig nach Ach, am Strande des Ulks wird man so schwer Dass man nicht mehr so leicht aufsteigen kann wie Tabaksqualm Aber die sechseckige Sonne steigt alle Morgen auf Ich beneide die Eckensonne Neidisch bin ich wie ein Geizhals Haben möchte ich tausend bunte Edelsteine Und ich möchte friedlich schlafen Rechts und links die bunten Edelsteine Ich liege und kann nicht auf Schwefelhölzchen mit rotem Kopf Tanzen auf dem Wellensee Wie Menschen Wie stockdumme Menschen, die nichts zu tun haben Die großen Ratten kommen wieder Sie fressen die Schwefelhölzchen auf Und platzen in zwei wie Seifenblasen Es knallte Es knallte Endlich ist der Mops getötet Und die Wellen sind gerötet Ärgere dich, tief ernster Tor Über alle grausen Kringel Seifenblasen kommen aber nicht noch einmal Und sie sind doch so wichtig Am Strande des Ulks Bäume wachsen im Wellensee Wunderbäume Aber ich seh sie nicht Die sind unten Auf dem Meeresboden Ja Warum sind sie unten? Ach ja Robinson Ist das Robinson, der da vor mir steht? Er ist so alt Wackelt mit dem Kopf Streicht sich den weißen Schnurrbart nach unten Und deutet mit dem Zeigefinger nach oben Oben ist der Himmel offen Und die hellgrünen Engel, die ich so verehre Machen da oben Musik Die Musik ist so sanft Dass ich die Augen schließe, um besser hören zu können Da sagt einer zu mir Du bist ein alter Faulpelz War das Robinson? Es klang doch so sanft Ich träume Und sanfte Krokodile schreien Wie schön ist die Welt Wie schön ist die Welt Ein nasser Leinwandlappen fällt auf mein Haupt Nach Beendigung der Vorlesung Brüllten alle die dürren Kerle Als wenn ihnen die Haare einzeln ausgerissen würden Die Dürren hatten sehr lange blonde Haare Und ich hörte aus dem Gebrüll heraus Dass sie Moderne Zeit spielen wollten Die Nilpferdchen schnitten ruhig ihre zierlichen Bogen auf dem Eise weiter Aber die Dürren Spielten vor mir Moderne Zeit Es war ein unbeschreiblicher Spaß Nicht alles konnte ich deutlich erkennen Ich sah nur Dass die Dürren unten auf dem Eise Immer wieder neue Rankengruppen bildeten Und die dann immer wieder mit Gebrülle umwarfen Sodass es viele blutende Nasen gab Doch die blutigen Nasen störten die Heiterkeit durchaus nicht Auch die Nilpferdchen mit ihrem unermüdlichen Bogen schneiden Störten die Heiterkeit keineswegs Die Gesichter der Dürren bekamen oft einen Ausdruck Der mich an bekannte Persönlichkeiten erinnerte Die vielleicht heute noch auf der Erdrinde eine Rolle zu spielen Sich einbilden An unglaublichen hohen Späßen fehlte es nicht Und es wurde furchtbar viel geredet Und ich habe niemals in so kurzer Zeit So viel dummes Zeug gehört Das charakterisiert Sagten die Dürren nach jeder dummen Redewendung Es hörte sich an Als wollte sich jeder bloß blamieren Durch Albernheit Unwissenheit und Dünkel Vortreffliches Bild der modernen Zeit Das riefen sie wohl hundertmal dazwischen Während es nun so aussah Als wenn auf dem Eise ein Heer verrückt gewordener Akrobaten Und Schlangenmenschen sich herumbeigte Hörte ich plötzlich wieder die Stimme Des mir schon bekannten Vorlesers Meine Herren Rief sie Hier habe ich ein Manuskript Das die Borniertheit der modernen Zeit In klassischer Weise symbolisiert Es ist der Monolog des verrückten Mastodons Die Nilpferdchen standen plötzlich still Und waren ganz starr Sie staunten den Vorleser mit offenem Maule an Ich war empört Und rief wütend Das ist ja eine längst veraltete Geschichte Die zählt nicht mit Aber die Dürren bildeten wieder im Nu Ein paar Dutzend Leibersäulen Und vereinten sich dann so Dass sie zusammen einer ägyptischen Pyramide glichen Auf diese Pyramide kletterte der Mann mit dem Monologe rauf Und las oben vor Mit furchtbar ernstem Tonfall Ende von Abschnitt 62 Abschnitt 63 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Monolog des verrückten Mastodons Zäpke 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 Mekimapsi Muschibrops Okozoni Mammimune Epakrolu Rondima Seka Inti Windi Naki Pakisalone Heperepe Heperepe Laku Zaku Vaku Kwaku Muschibrops Mamimune Lesebeese Bimbera Roxrox Roxrox Quiliwauke Lesebeese Bimbera Zuru Huhu Was hierauf folgte, weiß ich nicht mehr. Ich weiß nur, dass ich später in einem sehr schönen Schlafzimmer aufwachte. Ich lag in einem sauberen Bett und mir taten alle Glieder weh. Und eine ganz alte Dame trat in mein Zimmer und sagte freundlich, dir ist wahrscheinlich so zumut, als wenn du Kater hättest. Nun, da passt ja wohl das Märchen vom blauen Hund in deine Stimmung hinein. Gestattest du, dass ich die Geschichte den Herren vom Nil bringe? Ich gestatte, sagte ich. Und die alte Dame ging mit dem Märchen davon. Mir war so wüst im Kopf. Und die Herren vom Nil lasen im Nebenzimmer mein altes Manuskript. Ende von Abschnitt 63 Abschnitt 64 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Das Märchen vom blauen Hund Der Ritter Knut Lemke von Bullerstein hat endlich ausgeschlafen, hat gleich sein Panzerhemd angezogen, Stahlhaube auf den Brummschädel gestülpt und sein Schwert in die Hand genommen. Mit dem rechten Fuß stößt er die Tür zum Altar grimmig auf und saugt die frische Abendluft in langen Zügen schmunzelnd ein. Da steht er nun auf seinem Altar. Die Sonne geht rüben überm Birkenwäldchen gerade unter. Lange geschlafen, sagt der Knappe und setzt den Morgenimbiss auf den Tisch. Eier, Schinken, Butter, Brot, sauren Aal und eine Kanne Moselwein. Der Ritter isst und trinkt und denkt an die wüste Nacht, die nun auch hinter ihm liegt. Die Sonne geht unter, der Mond geht auf. Der Knappe bringt ein gebratenes Huhn nebst rotem Wein und verschwindet wieder, lautlos wie ein stiller Schatten. Knut beugt sich über die Brüstung des Altars und schaut in die tiefen bewaldeten Abgründe. Er denkt an was, vergisst es aber gleich wieder. Die Spitzen der Tannen, Fichten, Buchen, Erlen und Eichen sind tief, tief unter Knut. Der Mond bescheint die welligen Waldberge und auch die stramme Burg. Der Ritter beißt ins Huhn und lässt die Wälder das sein, was sie sind. Doch plötzlich hört es bellen da unten. Wetter, ruft er, ist das nicht mein toter Hund? Der bellte doch gerade so. Er erhebt sich und brüllt, Hops, Major! Denn so hieß der Hund bei Lebzeiten. Der Vollmond leuchtet unheimlich hell. Hops, Major bellt. Die Echos umhallen Knut ins Ohr. Der Hund kriecht langsam an der Burg empor. Knut hört's ganz deutlich. In den Hecken raschelt's. Alte Ziegelsteine rollen ins Tal. Unter Zwischenbellt der dumme Köter. Dem Ritter Lemke von Bullerstein sträuben sich sämtliche Haare. Er murmelt mit großen Augen. O Karoline! Jetzt ist der Hund dicht unter der Brüstung. Das Gebell wird schrecklich laut. Lemke stößt, vor Schreck auffahrend, mit dem linken Ellenbogen die Kanne um und der gute Rotwein übersprudelt die Fliesen des Altans. Knut, Knut! So hört der Ritter rufen unter der Brüstung. Und Hops, Major! stößt er heiser hervor. Und danach sieht der Herr von Bullerstein seines toten Hundes Antlitz über der Brüstung. Das Tier hat sich doch stark verändert, denkt sein Herr. Denn es ist ganz blau. Ganz blau wie Blaubeeren. Nun, brüllt der Hund finster. Wunderst du dich denn gar nicht, mich heute Abend im Mondenschein wiederzusehen? Hops, Major! Eine kräftige Dogge legt die Vorderpfoten auf die Brüstung. Der Ritter stötert. Ich, ich, ich wundere mich nie. Denn nicht, erwidert lächelnd die blaue Dogge. Weißt du auch, was ich jetzt vorstelle? Nee, versetzt der Lemke. Nee. Zwei haarfeine Blitze umzucken den Mond. Wie Eichenäste sehen sie aus. Hops, Major zieht die Hinterbeine nach und geht auf der Brüstung des Altars langsam auf und ab. Der Ritter reicht dem Tier den Rest des Huhns. Doch der Hund winkt mit der linken Vorderpfote ab. Aber, ruft der gute Knut, Hand mit Huhn sinkt in den ritterlichen Schoß. Des Hundes rechtes Hinterbein, das auch ganz blau ist wie der ganze Hund, wird dick und dicker und dann immer länger. Riesig lang, bis in den Himmel reicht es bald hinein, bis an die Sterne. Die Krallen kratzen an den Sternen und dann wird das Bein wieder so, wie's war. Nu, fragt der Hund, weißt du nu, was ich vorstelle? Nee, heißt es wieder. Itz so wird der Kopf des Hops, Major immer größer und dicker. So groß, dass der Ritter gar nicht mehr das ganze Tier sehen kann. Bloß die große Riesenschnauze sieht er. Nichts als Schnauze. Die Schnauze drückt den Herrn Ritter an die Wand, dass er Au schreit. Und da wird der Hunds Kopf wieder wie er war. Der Hund fragt abermals. Nu, und abermals heißt es. Nee. Indes, als dann wird der ganze Rumpf hinter den Vorderpfoten größer und dicker. So groß und dick, dass der Leib bald die sämtlichen Täler unterm Altan ausfüllt. Donnerwetter, so blau und so dick. Also, Knut. Der Hund fragt aber zum dritten Male. Nu. Und zum dritten Male heißt es. Nee. Ich will's dir sagen, brüllt nun ärgerlich der blaue Hops-Major, dessen Kopf lächerlich klein aussieht, dem riesigen Sackleibe gegenüber. Ich bin, das sag ich dir unter vier Augen, das Symbol des Vornehmen. Dacht ich mir, schon, stottert der Knut. Wie, willst du, du mir weiter nichts mitteilen? Hops-Major räuspert sich und bemerkt in distinguiertem Tonfall. Ich werde mich ganz klar aussprechen. Den Mond umzucken wieder zwei haarfeine Blitze. Knut beißt nochmal ins Huhn. Ärgert sich, dass er nichts zu trinken hat. Freut sich, dass dem Hunde jetzt die sämtlichen Tannen, Eichen, Erlen, Buchen und Ahorns in den Bauch bieten. Der Hops-Major aber beginnt so. Mein lieber Freund Knut Lembke von Bullerstein, du bist sonst ein ganz famoser Kerl, dessen vornehme Lebensallüren mir schon während meiner gewöhnlichen Lebenszeit beträchtliche Genüsse verschafft haben. Du bist unter allen Umständen, zu allen Zeiten, ein wahrhaft vornehmer Mann, den man ohne weiteres seines Umgangs würdigen darf. Nimm zunächst mal eine kleine Prise. Der blaue Hops-Major nimmt fix eine Schnupftabaksdose aus seiner rechten Backentasche und reicht sie seinem früheren Hausherrn. Beide schnupfen und niesen und der blaue fährt fort. Nur dann, wenn du angetrunken bist. Die Bauern sagen Sternhagel-Dun, dann bist du so, dass man dich nicht für vornehm erklären kann. Mensch, merkst du nicht, dass diese Angelegenheit höchst peinlich geworden ist? Du wirst im angesoffenen Zustande und in diesem befindest du dich doch in jedweder Gesellschaft, teils zu grob und teils zu liebenswürdig. Du behältst nicht die Balance. Du drückst die größten Peter der Menschheit, die selbstverständlich Peter niemals heißen, in ungebändigter Rührung an dein edles Ritterherz und merkst gar nicht, dass diesen Petern deine Rührung höchst lächerlich vorkommt, da sie von der ewigen Sehnsucht der Besoffenheit nicht die blasseste Ahnung haben. Andererseits aber geht's wieder folgendermaßen. Merkst du, dass du dich mit deiner seelischen Entblößung lächerlich machst, so haust du dem Nächsten Besten, und das sind immer noch die Leidlichsten, ohne Scham und Mitleid ins lachende Antlitz. Und aus solchen Wutausbrüchen entstehen dann ganz alberne Mopsgeschichten, da du nachher von nichts mehr die blasseste Ahnung hast und oftmals in sehr wenig vornehmer Weise gerade diejenigen um Entschuldigung bittest, die du hättest verhauen sollen. Mensch, höre! Sterne verkratzen, mit der Schnauze alles bedrängen und sich recht breit machen, darin allein steckt das wahrhaft vornehme Wesen. Das zügellose Temperament sollen andere nicht sehen. Sauf drum hin Füro ganz allein, mein lieber Lemke von Bullerstein. Und es gibt einen fürchterlichen Knall. Knut springt in die Höhe und sieht die Täler mit blauen Mondnebeln bedeckt. In der Hand hält der Ritter noch immer das Stück Huhn und der Altan schwimmt. Alles Rotwein. Stimmt, sagt Knut Lemke von Bullerstein. Gäste, sagt Devot der Knappe, der etwas verschlafen aussieht. Ach herrje, schreit dazu der arme Knut. O Karoline! Der Knappe eilt davon, der Herr Ritter folgt ihm, denn die Gäste warten. Er murmelt in seinen grausen Bad. Sauf drum hin Füro ganz allein, mein lieber Lemke von Bullerstein. Wie der große Knut die Treppen runter stolpert zum Ahnensaal, murmelt er noch. Na, nächstens! Als ich glaubte, die Herren vom Nil müssten zu Ende gelesen haben, rieb ich mir die Augen und Ja, und ich war nicht mehr im Bett. Ich saß wieder wie sonst den alten Herren gegenüber. Und der King Thutmosis sprach mit seiner sanften Stimme, Wir haben deine leichten Bilder und das Märchen vom blauen Hund gelesen und freuen uns, dass du jetzt ausgeschlafen hast. Ich sah die Herren etwas verdutzt an, aber sie lächelten. Und das sah so verschmitzt aus, des breiten Mundes wegen. Nun, ich war wohl neugierig, jedoch ich vergaß meine Neugierde, denn mich bewegte plötzlich eine andere Sache. Ich möchte, sagte ich, über die Unsichtbaren, die uns hier bedienen, ein wenig aufgeklärt werden. Du willst also, sagte nun der Oberpriester Lappapi, andere Erscheinungsformen der Welt kennenlernen. Das ist, erwiderte ich, nicht so ganz richtig. So meine ich's nicht. Ich bemerke nur, dass Geister, die mit einer anderen Substanzäußerung zusammenhängen, über ihre Sphäre hinausgehen und in die unsere hineinragen und in dieser sogar tätig sind. Diesen Zusammenhang zweier Sphären möchte ich begreifen lernen. Im gewöhnlichen irdischen Leben habe ich ein derartiges Zusammenklingen zweier Sphären wohl für möglich gehalten, aber es war mir doch im Grunde sehr rätselhaft und unwahrscheinlich. In diesem Felsenpalaste werde ich nun scheinbar eines Besseren belehrt. Was mir unmöglich schien, ist hier ein alltägliches. Also kurz gesagt, ich möchte wissen, wie die Erscheinungsformen der Welt sich zueinander verhalten. Dazu sagte der Oberpriester Lappapi, es wäre doch allzu seltsam, wenn die unzähligen Erscheinungsformen der Welt nicht zueinander Beziehungen haben sollten. Die unendliche Zahl der Kombinationen und Permutationen wird auch in den Beziehungen der Erscheinungsformen untereinander das herrschende Prinzip sein. Also, es wird Wesen, die in mehreren Sphären zu gleicher Zeit leben, ebenso gut geben, wie Wesen, die nur in einer Sphäre leben. Es wird auch Wesen geben, die sich Letzteres bloß einbilden, die, weil sie die anderen Sphären, in denen sie sonst noch leben, für eine kurze Zeit vergessen haben. Es gibt auch hier die unendliche Zahl von Komplikationen, die auszudenken uns naturgemäß etwas schwerfällt. Vielleicht denkst du mal darüber nach. Vergiss es nur nicht. Der Pyramideninspektor Rebodi fragte mich hier nach, ob ich mich mal ans Fenster setzen möchte, um mir die Gebirge anzusehen. Ich war gerne dazu bereit. Doch der König Ramses wollte nun noch ein paar Manuskripte von mir haben. Das berührte mich plötzlich sehr peinlich, und ich sagte schnell, es liegt etwas Demütigendes in Ihrem Wunsche, Herr Ramses. Sie wissen, dass meine Arbeiten Ihnen nichts bieten können. Ich vermisse jetzt selber in meinen Arbeiten den großen Hintergrund, und es tut mir daher gar nicht mehr leid, dass sich Einzelne meiner Geschichten verloren haben. Den großen Hintergrund haben sie ja sämtlich nicht. Kurzum, ich kann nur sagen, dass ich mich eigentlich aller meiner Geschichten schäme. Ich sehe durchaus ein, dass nur die Poesie einen Wert hat, die von Leuten hervorgezaubert wird, denen die Grandiosität der Welt in Fleisch und Blut übergegangen ist. Und die niemals vergessen, dass alles, was wir mit unseren Sinnen wahrnehmen und durch Komposition der Sinneswahrnehmungen denken können, nur einer einzigen Sphäre angehört, hinter der unendlich viele andere Sphären stecken. Nur wer das ganz in sich aufgenommen hat, kann Kunstwerke schaffen, die der Rede wert sind. Nach dieser Rede erhob sich der König Ramses und sagte zu den anderen Nilpferden, Edelste Pferde vom edelsten Nil »Hebt mich auf den Tisch, denn ich will eine Rede reden, die der Rede wert ist.« Die sechs anderen alten Herren Taten wie der Ramses bat, und er sprach nun mit beweglichen Gesten, während er eine Pinzette auf jeder Vorderpfote auf- und zuschnappen ließ, auf dem Tische wie folgt. Edelster Onkel aus Europa, wenn wir so denken wollten, wie du in deiner scheinbar harmlosen Bescheidenheit zu denken beliebst, So würden wir 99% der Welt für überflüssig erklären, und mit dem letzten großen Prozent würden wir auch nicht viel anzufangen wissen. Edelster Onkel, es ist eben durchaus verkehrt, wenn wir bloß das scheinbar Edelste für wertvoll halten mögen. Alles hat seinen Wert, mindestens seinen Übergangswert. Das Edelste ist ein solches nicht, wenn es sich nicht aus einer weniger edlen Masse herausheben kann. Und außerdem sind doch die Faktoren der ganzen Wertschätzungsgeschichte nur Scheinfaktoren, nicht wahr? Was wir dir beibringen wollen, ist doch hauptsächlich Schätzung der ganzen Welt. Du sollst dich daran gewöhnen, in allem etwas Edles zu sehen. Oh, wir wissen ja, dass du das stets gewollt hast, aber vom Wollen bis zum Können ist noch ein weiter Schritt, wohl mehrere Weite. Wir wissen andererseits sehr genau, dass du zuweilen diesem und jenem aus moralischen Gründen ins Gesicht schlagen möchtest. Das tut aber doch kein gebildeter Mensch, für den gibt's eben keine Schurken. Der Gebildete hasst die Dummköpfe in keinem Falle. Er weiß, dass auch die Schurken bloß Schurken sind infolge mangels ein Verstand. Ein wirklich intelligenter Lump wird ein ganz anständiger Kerl sein, da nur ein Schafsgesicht einen nicht ganz sauberen Gedankengang in sich entstehen lassen kann. Und darum, entschuldige, dass ich's mit der Logik nicht sehr genau nehme, sind wir überzeugt, das an allen was auszusetzen ist, da es mit der Verstandeskraft der uns bekannten Lebewesen nicht vollendet aussehen kann. Denn wäre der Verstand aller vollendet, so müsste ein Ei dem anderen gleichen, was bekanntlich nicht der Fall ist. Und darum verlangen wir auch in den Kunstwerken nicht bloß die edelsten Terrassen und Dächer, sondern auch alle Stufen, die hinaufführen. Und darum sind uns Deine Manuskripte durchaus nicht so überflüssig. Und Dir soll das Geschreibsel der größten Rhinozorosse auch nicht so überflüssig erscheinen. Und darum wollen wir Itzo in erster Linie wieder was von Dir lesen. Hast Du nun wieder Mut? Ja? Na, da siehst Du es. Ich musste lächeln, bis mir auf die Unterlippe, gab drei Sachen und ließ mich auf einen Balkon führen, um die weißen Schneekuppen der Berge zu sehen. Blauen Himmel, Schatten und Sonnenschein. Während ich allein auf dem Balkon saß, lasen die Ägypter, was ich ihnen gegeben hatte. Ende von Abschnitt 64 Abschnitt 65 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Der lachende Wolf Guten Morgen, sagte das gutmütige Trampeltier. Der Wolf aber lachte unbändig. Warum, frug nun ganz ernst, das Trampeltier, musst Du so schrecklich lachen? Der Wolf lachte noch stärker. Das Trampeltier schüttelte den Kopf und konnte sich die Sache nicht erklären. Klär mich auf, rief das Tier schließlich wütend. Der Wolf lachte am stärksten und sprach dann, Am besten lacht es sich doch, wenn man gar keinen Grund zum Lachen hat. Das ist ja das wahre Lachen. Und der Wolf lachte, wie hundert glückliche Goldgräber. Das ganze Wald und Wiesenland lachte mit. Das Trampeltier ging verblüfft um die nächste Ecke. Da schrieß laut, Dieser Wolf! Ende von Abschnitt 65 Abschnitt 66 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Die Roseninsel Ein Klecksmärchen Unter einem dunkelblauen Himmel schwamm eine Insel, die von oben bis unten mit Rosen bedeckt war, mit weißen, gelben und roten. Das war die köstliche Roseninsel. Wege gab's auf der Insel nicht, denn es wohnte da niemand. Die Rosen blühten und dufteten überall, dass die ganze Insel wie ein schwimmender Rosenstrauß aussah. Aber dieser Strauß war nicht glücklich, denn das Meer, in dem er schwamm, war Pechraben-schwarze Tinte. Und wenn's windig wurde, spritzte die Pechraben-schwarze Tinte hoch auf, sodass die meisten Rosen schwarz gesprenkelt wurden. Das machte die Rosen recht hässlich und die Hässlichkeit machte die eitlen Blumen unglücklich. Es war den Rosen ganz unerträglich, dass niemand nahte, um sie zu bewundern. Indessen, eines Tages, segelte ein buckliger Zwerg auf einem Silberschiff übers große Meer und kam dabei auch in die Tinte, wie schon manche vor ihm. Während aber die anderen immer möglichst schnell aus der Tinte wieder rauszukommen strebten und sich für die bekleckste Roseninsel durchaus nicht begeistern konnten, fiel es dem buckligen Zwerge gar nicht ein, die Tinte für ein Übel anzusehen. Ganz im Gegenteil. Der Bucklige wollte nämlich ein Land entdecken, das anders ist als alle anderen Länder und von allen Menschen seiner Absonderlichkeit wegen gemieden wird. Nun, solch ein Land war eben die Roseninsel. Das war die richtige Welt, die er suchte. Die war ganz anders als die gewöhnliche Menschenwelt. Und die Rosen gefielen dem Buckligen über alle Maßen. Schwarzgefleckte Rosen, wonnige Klecksblumen, rief der kleine Mann schwärmerisch aus, kommt an mein edles Herz. Die Welt, die mit Tinte befleckt ist, die Welt ist allein mein wahres Heimatland. Da sieht endlich mal alles anders aus. Und die Rosen kicherten. Aber der Bucklige landete, bahnte sich ein paar Wege bis in die Mitte der Insel und baute sich dort mit den Planken seines Silberschiffes einen kleinen Palast, allwo er lebte, bis an sein seliges Ende. Die Rosen waren glücklich. Man kann sich eben auch in der Tinte wohlfühlen. Der Bucklige Zwerg fühlte sich jedenfalls in der Tinte außerordentlich wohl. Nur da war er wirklich auf Rosen gebettet. O du merkwürdige Rosenwelt! O du sonderbare Tinte! O du beneidenswerter Zwerg! Ende von Abschnitt 66 Abschnitt 67 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese Libri-Fox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Silenzium Sehr merkwürdige Affenpünscher stürmen in die Arena. Das Publikum staunt. Die Pauken donnern und die Fiedelbogen flitzen über die süßen Seiten der drolligen Knackmandel. Hinten rauscht ein altes Seidenkleid. In den Glühlampen zucken junge Geisterquallen. Die Affenpünscher aber halten sich den Mund zu und sagen nichts. Was ist passiert? Die Erde hat sich eine Schlafmütze über die Ohren gezogen. Eine dicke Schlafmütze. Still Still Jetzt bloß ruhig sein. Still Still Während die alten Ägypter drinnen lasen, saß ich draußen auf dem Balkon in einem sehr bequemen Sessel und rauchte meine nahhafte Zigarre und schaute zuweilen über die Balkonbrüstung hinunter in die grausigen Abgründe, in deren tiefe Wälder und Dörfer schimmerten. Und dann sah ich wieder hinüber zu den weißen Schneekuppen der Berge, die unter dem blauen Himmel mächtig leuchteten, mächtiger leuchteten als weißes Papier, da der Schnee doch komplizierter ist. Und ich sah Schatten und Sonnenschein und alles atmete tiefen Frieden. Die Berge lagen so ruhig da wie schlafende Kinder. Ich dachte an die Unsichtbaren und freute mich auf all das Leben, das ich später noch führen würde, mit anderen Geistern zusammen, in mehreren Sphären, zu gleicher Zeit. Und ich nahm mir vor, schon in meinem irdischen Leben so viel wie möglich vom Zukünftigen durch Kombination vorwegzunehmen und zu Poesie zu machen. Ausschöpfen lässt sich ja, sagte ich zu mir selbst, die große Welt doch nicht. Je mehr man von ihr kennenlernt, umso größer wird für uns das, was sie immer noch außerdem hat. Dann sollte ich noch mehr Geschichten geben und ich gab noch vier. Ende von Abschnitt 67 Abschnitt 68 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriVox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Ich lass dich nicht los Ein Zerrbild Ich will, was ich will, schrei ich ihm schrill wie eine Lokomotivenpfeife dicht überm Ohrläppchen ins immer noch nicht ganz taube Ohr. Und da hab ich ihm den Rock zerrissen Und da hab ich ihm mit dem Zeigefingerknöchel der linken Hand in das Fleisch gestoßen, das ihm überm Herzen sitzt. Und dann hab ich ihm an den Schlund gepackt, dass er die Augen verdrehte, wobei ihm der Schlips abfiel. Ich habe seinen dummen Schlips zertrampelt Und dann habe ich Wild ausgesehen wie ein Teufel Und da hat er Angst bekommen und sich nicht länger gewehrt. Ich lass dich nicht los Diese Worte sagt ich ihm so klar und deutlich, dass er vollkommen das Selbstbewusstsein verlor. Nun geht er ruhig neben mir Mein Schatten Mein Zerrbild Er sagt auch zu mir Ich lass dich nicht los Es klingt mir öfters sehr unheimlich Ich möchte eigentlich wieder allein sein Diese verdammte Gier Diese verfluchte Sehnsucht Dieses alberne Herrschenwollen Alles dieses lässt uns auch nicht los Nichts lässt los Diese Welt ist doch sehr fest Ende von Abschnitt 68 Abschnitt 69 aus Immer mutig von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Tief Glatt und grau liegt vor mir Unter mir Das große Wasser Das endlos ist Wie der Unsinn Schönes, großes Wasser Hast du mich lieb? Eine merkwürdige Gestalt kommt hinten aus dir heraus und geht auf dir Wie ein dicker Rentier auf dem Tanzboden geht Nach einer Bierreise Gestalt Die du da so unheimlich nahest Bist du betrunken? Du gleitest ja immer aus Geh vorsichtiger Langsamer Langsamer Nicht mit beiden Füßen zugleich Immer erst den linken und dann den rechten Fuß Oder umgekehrt Die merkwürdige Gestalt Die ganz in einen weißen Mantel gehüllt ist Kommt wirklich näher Obgleich sie fortwährend Ausglitscht Es muss ein seltsames Vergnügen sein Auf dem großen Wasser Das immer grau ist Wie ein alter Sumpf So mit Anstrengung Herumzuglitschen Mensch Rief ich Wenn du ein Mensch bist Und Deutsch verstehst So sage mir Warum du da so beängstigend Auf dem großen Wasser Herumschwangst Betrunken bist du nicht Sonst legst du längst Auf der Nase Es ist eben Versetzt der fortwährend Ausgleitende junge Mann So furchtbar schwierig Hier zu gehen Na das merkt ein Pferd Schrei ich ihm zu Warum machst du dir denn die Mühe Warum bist du nicht Zu Hause geblieben Ich will Hüstelt nun der köstliche junge Mann Unter allen Umständen Für tief gehalten werden Mir wird ganz eigen zumute Ich verstehe dieses Individuum Durchaus nicht Die Quälerei soll für tief gehalten werden Hat man nicht schon genug zu leiden Soll man sich auch noch extra Wunden schlagen Dem Kamel da unten geht's wohl wieder mal zu gut Das Schwierigste ist das Tiefste Flüstert der alberne Gag Mir kann nichts schwierig genug sein Mir gefällt übrigens der schlüpfrige Pfad Ganz ausgezeichnet Ach so, brüll ich nun Dir kommt's nur auf die Schlüpfrigkeit an Mensch, du bist wirklich tief Tief, sehr tief Stößt heiser, wie stets Das Gespenst hervor und glitscht weiter Als ginge es auf einem eingeseiften Walross Es ist nicht mehr zum Ansehen Es ist zum Schießen Gleich muss der dumme Kerl auf der Nase liegen Das soll alles tief sein Es ist zum Schreien Schlacht ein Schwein Schlacht dein zerbrochenes Nasenbein Das ist noch tiefer Das schmerzhafter ist Ich steige höher In die hellen Wolken hinein Das ist wahrscheinlich nicht tief Aber ich glaube leider nicht daran Dass man weiterkommt Wenn man runterkommt Ich bin wohl zu vernünftig Ich kann's aber nicht ändern Ewig ausgleitendes Gespenst Du bist mir schrecklich Wie ein Alb auf der Brust Fall doch Ende von Abschnitt 69 Abschnitt 70 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei Und den öffentlichen Besitz Nackte Kultur Schwarzer Spaß Schwipp Da flogen die schwarzen Zylinder Die weißen Bäffchen Die Trikots und Chemisettes Die Frackschöße und die Ärmelröcke Die Strümpfe, Grinolinen Und alle die anderen Höllenhüllen Auf die großen Scheiterhaufen rauf Die Flammen loderten majestätisch zum afrikanischen Himmel empor Und die schwarzen Herren und Damen aus Afrika Umtanzten die lodernden Flammen wie die Besessenen Nackt waren die schwarzen Menschen Splitternackt Zehn Volksredner aus Europa Hatten es fertig gebracht Ganz Afrika zu revolutionieren Schwarze Menschen Hatten die Volksredner gesagt Ihr müsst eine neue Kultur begründen Lasst euch von den Europäern nichts weismachen Die Europäer sind mit ihrer unnatürlichen Kultur sehr unzufrieden Da die vielen Kleidungsstücke den ganzen Menschen beengen Werdet wieder nackt Wie ihr einstmals waret Und ihr werdet plötzlich an der Spitze einer neuen Kultur stehen An der Spitze der nackten Kultur Der natürlichen Kultur Die dem Menschen gestattet frei zu leben Frei von allem Plunder Es lebe hoch der nackte Mensch Mit der splitternackten Kultur Hört ihr schon was näher kommen? Hört ihr's noch nicht? Es sind die Maler und Bildhauer, die da kommen Sie eilen aus allen Erdteilen herbei Und wollen sich bei euch niederlassen Da sie im nackten Menschen das echte wahre Kulturideal erblicken Das Fleisch ist der große Trumpf der Natur Die Kulturauster Also hoch das schwarze Menschenfleisch Hoch, hoch Und die Schwarzen entkleideten sich allesamt Und standen nun da In ihrer stolzen Nacktheit Wie Adam und Eva im Paradiese Die schwarzen Leute umtanzten mit ihren schwarzen Weibern Die Scheiterhaufen Auf denen all die lächerlichen Bekleidungsgegenstände Endgiltig verbrannten Und dann arrangierten die sämtlichen nackten Völker Des heißen schwarzen Erdteils Einen grandiosen Küstenreigen mit Pechfackeln Die Kinder trugen die Pechfackeln Die Schwarzen fassten sich alle gegenseitig an die Hände Und bildeten so eine mächtige Riesenkette Und die Riesenkette hatte die Form einer Landkarte von Afrika Denn diese Menschenkette drückte auf die sämtlichen Meeresküsten des afrikanischen Kontinents Um die unzähligen Mohrenfüße plätscherte das Seewasser Die Kinder mit den Fackeln jauchzten Also zeigte sich die neue Kulturhorde Den zurückgebliebenen Erdteilen In ihrer stolzen Nacktheit Die zehn Volksredner aus Europa Standen ganz nackt in dem Äquatorsonnenschein Und gratulierten sich händeschüttelnd Dem Haargasten von den zehn Volksrednern War allerdings die neue Kultur noch lange nicht nackt genug Und sie beschlossen In Europa 100 Millionen Rasiermesser anfertigen zu lassen Alle Haare sollten rasiert werden Sogar die Augenbrauen und die Wimpern Die Schwarzen aber tanzten auf den Meeresküsten wie die Besessenen Sie drückten sich dabei immer fester die schwarzen Hände Die schwarzen Seelen dampften Das war ein Kettentanz Das war ein Befreiungstanz Das war das erste nackte Kulturfest Mit flackernden Pechfackeln Und bewegten Beinen Alle Mannsleute und auch die Weibsleute Waren ganz aus dem Häuschen Alle Künstler der Erde klatschten Beifall mit ungeheurem Eifer Durch den kolossalen Schall Entstanden viele Gewitter mit Blitz und Donner Die Rasiermesser kamen langsam näher Auf reich beflaggten Regierungsdampfern In Timbuktu sollte den schwarzen Leuten Das kunstgerechte gegenseitige Einseifen beigebracht werden Das Rasieren verstanden sie bereits Nur mit dem Einseifen wollte es immer noch nicht zurecht gehen Die Seifensieder freuten sich so wie Künstler und Barbier Ende von Abschnitt 70 Abschnitt 71 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei und in öffentlichem Besitz Heiße Luft Wie wird mir? Rief der Sternklick zu Ihm wurde so merkwürdig Alles dehnte sich in ihm Und es ging so ein großes Behagen durch seinen Leib Und die ganze Welt schien ihm immer schöner zu werden So lustig Wie wird mir? Rief der Sternklick zu Er war in eine andere Weltgegend gekommen Wo die Luft heiß ist Was doch die Luft macht Dann war ich wieder mit den Nilpferdchen In einem kolossalen Grottensaal zusammen In diesem Grottensaal gab's an den Wänden und Säulen Und auf den Terrassen zwischen den feinsten Tropfsteingebilden Unzählige blinkende Wasserfälle Die aber lautlos waren Was recht unheimlich Doch nicht unangenehm wirkte Während wir nun langsam an stillen Teichen mit lautlosen Fontänen Und ich mich im Stillen über alle diese Wunderwelten mal ordentlich auswunderte Fiel mir plötzlich schwer aufs Herz Dass auch diese herrliche Zeit ein Ende nehmen müsste Und dass ich auch den alten Ägyptern bald fern sein würde Und mir traten Ohne dass ich's wollte Ein paar dicke Tränen in die Augen Ich lachte zwar gleich Aber die Ägypter merkten doch, was los war Und wir sprachen vom Abschied nehmen Der General Abtmalik meinte Als ich noch in Syrien gegen die Chittiter kämpfte Und so manchen guten Kameraden durch den Tod verlor Wurde mir sehr bald klar Dass uns der Gestorbene oft viel näher ist Als der Lebende Die Leute, die sich bloß mögen Solange sie sich gegenseitig ins Auge sehen können Sind sich nicht sehr gut Es gibt Freundschaften Für die es keine Entfernungen gibt Und auch keine zeitlichen Unterschiede Und darum glaube ich Dass auch du, lieber Onkel Bei uns bleiben wirst Wenn du fort bist Und darum sei nicht traurig Werde nicht böse Das Wort Freundschaft Genügt natürlich für derartige Zusammenhänge Verschiedener Lebewesen ganz und gar nicht Für die besten Dinge Hat eben die menschliche Sprache Worte noch nicht gefunden Und darum Fiel nun der Pyramideninspektor ein Müssen wir jetzt ganz besonders lustig sein Und uns fest einprägen Dass es lichtlose Situationen nicht gibt Wenn wir auch mal scheiden müssen Es ist auch das gut so Manche Wesen wurden uns erst dadurch Zu ganz außerordentlichen Wesen Dass wir von ihnen Abschied nehmen mussten Das wird dir auch zuweilen so gegangen sein Das spielt bereits ins Geisterhafte hinein Doch bevor wir dir mehr Von dem außerräumlichen Zusammenhange Der Kreaturen erzählen Musst du uns etwas Längeres vorlesen Eine Geschichte Die uns eine Erinnerung bleibt Die uns verbindet mit dir Sodass wir dir auch helfen können Wenn du nicht mehr bei uns bist Ich strich leise über Ribodys Kopf Funken sprangen in meine Hand Und ich suchte danach in meinen großen Taschen lange Zeit Und ich fand, was ich suchte Stieg auf eine Terrasse Und las dort Ende von Abschnitt 71 Abschnitt 72 aus Immer mutig Von Paul Scherbart Diese LibriFox-Aufnahme ist lizenzfrei Und in öffentlichem Besitz Lika Eine Künstler-Odyssee 1 Wie lachende Kinder schaukelten die Wellen auf der großen See Der Himmel war dunkelblau Das Wasser war dunkelblau Lika saß in einer feinen weißen Porzellanschale Deren Rand so graus war Wie ein Kragen der Maria Steward Die ziemlich flache, runde Schale Zeigte im Innern grause Linien Mattbraune, die sich zierlich verschnörkelten Wie altindische Schrift Und ein orangefarbiger Sonnenschirm schützte die Lika vor den Strahlen der Sonne Der Schirmstock stag in der Mitte der Porzellanschale Das orangefarbige Schirmdach war aus Seide Nicht gebogen Sondern grad und steif Wie ein Schirm aus dem Lande der Chinesen Lika wusste nicht recht, was sie denken sollte Jedoch da tauchte plötzlich neben ihr im blauen Meerwasser Ein dicker Triton empor Und fragte, nachdem er sich das Wasser aus den Augen gewischt hatte Nun, Lika, wohin willst du? Lika besann sich auf Worte Doch sie merkte, dass sie fast alle Worte vergessen hatte Nur ein Wort fiel ihr wieder deutlich ein Das Wort Heimat Und die Lika rief laut Du, ich möchte in die Heimat Der Triton fragte wieder Was willst du denn da? Das Glück Der Lika war dieses zweite große Wort Ganz unwillkürlich in den Mund gesprungen Jetzt merkte sie erst, was sie gesagt hatte Und sie lächelte darüber Der Triton aber meinte Gut, so wollen wir die Heimat mit deinem Glück suchen Nicht wahr, Lika? Ja, sprach sie Darauf schwamm der Triton Die Porzellanschale mit der Lika vor sich herschiebend Grat aus Die Lika ließ sich das gern gefallen Als sie nun so eine gute Strecke gefahren waren Sahen sie einen kleinen Turm am Horizonte Die Lika frug Was ist denn das da? Und der Triton sagte wasserprustend Das ist ein Leuchtturm Als sie ziemlich nahe daran waren Beugte sich ein riesiges Sprachrohr vom Turme hinunter Und die beiden Kinder des Meeres hörten Eine laute Stimme Die frug dumpf Wer bist du? Der Triton versetzte mit schallendem Gelächter Ich bin doch der Triton Der fidele Triton Wen aber hast du? Kamst nun wieder aus dem Sprachrohr In der Porzellanschale Das ist doch Gab da der Triton zurück Die kleine Lika Die will wissen wo ihre Heimat ist Und ihr Glück Ist das Kind sehr klug? Also hörten Ani zu die beiden Fragen Und die Lika gab zur Antwort Ich hab's gar nicht nötig sehr klug zu sein Wenn bloß mein Triton sehr klug ist Langes Schweigen Dann aber brummte es im Sprachrohr Die Lika ist tatsächlich das klügste Kind der Welt Ihr könnt in den Hafen fahren Da klatschte die Lika vergnügt in die Hände Und tat ganz stolz Der Triton jedoch brüllte laut Blase die Zwerge zusammen Blase Blase Und es geschah Im nächsten Augenblick Fingen tausend Blasen Auf den Molen und am Ufer Zu blasen an Das Blasen erschütterte die ganze Luft Sodass sich die Lika Ihre beiden kleinen Ohren Mit den Zeigefingern zuhalten musste 3 Die Zwerge kamen eiligst herbei Die Lika fuhr mit ihrem Triton In den Hafen Und war dort von den Zwergen Herzlich begrüßt Sie schwenkten mit ihren riesigen gelben Strohhüten fröhlich In der Luft herum Und dann setzte sich der Triton Mit seinen Fischbeinen bei der Feuerschenke Auf den Hafenrand Der fidele Triton Trank ein paar Eimer Jammerschnaps Und erklärte den Zweck Seines Besuchs Er ließ sich dabei gemütlich von den Zwergen Das Kreuz reiben Die Zwerge rauchten fast sämtlich gute Zigarren Und sahen in ihren bunt durchwebten Schlafröcken Außerordentlich gutmütig aus Obgleich sie sich eigentlich nicht wenig einbildeten Denn sie waren Maler Echte Künstler Und wussten das sehr genau Wie daher der Triton beim zehnten Eimer fragte Wo ist das Glück? Riefen alle Zwerge sofort Wo man Tag und Nacht Künstler sein kann Und als der Triton beim zwölften Eimer fragte Wo ist die Heimat? Riefen die Zwerge abermals Wo man Tag und Nacht Künstler sein kann Die Lika unter ihrem orangefarbigen Sonnenschirm Kraute sich hinter den Ohren Kniff dem Triton in die Schuppen des linken Fischbeins Und sagte Na, dann wollen wir nur das Land suchen Die Zwerge taten sehr erstaunt Und ein Dickkopf meinte Lika, eigentlich hätte ich dich für klüger gehalten Der Triton lachte Lika verstand das aber nicht Und so verabschiedeten sich die beiden Kinder des Meeres Denn die Lika hatte es furchtbar eilig Die Zwerge bedauerten, dass der Besuch So kurz bemessen gewesen sei Ließen wieder alle Blasen blasen Dass die Molen bebten Und dabei fuhr die Lika mit ihrem Triton Am Leuchtturm vorbei wieder ins Meer hinaus Allwo es etwas dunkler wurde 4 Es ward Nacht Die Sterne gingen auf Und der große Mond Der große Mond beleuchtete das große Meer Und die Lika freute sich an dem blitzenden Wellenglanz Der Triton lenkte die Porzellanschale allmählich Einem anderen Lande zu Einem grünen Lichte Das nur schwach am Horizonte vorschimmerte Kam er langsam näher Die Lika machte den Sonnenschirm zu Bog den Stock nach vorn Sodass die Spitze sich auf den grausen Rand der Schale legte Und schlief ein bisschen ein Als sie wieder erwachte Sah sie vor sich ein großes schwarzes Gebirge Unten wo der Fels ins Meer stieß War ein großes zackiges Loch Das schimmerte grün Da fuhr der Triton mit der Lika durch Und nun schwammen sie in einem weiten Hohen grünen Grottensaal In herrlichen Nischen standen weiße Gestalten aus Stein Die Lika sah sich ganz verwundert um Unten war alles Wasser Doch an den Seiten hinter den Nischen Führten weiße Treppen bis hoch in die grüne Lichtkuppel hinauf Die weißen Gestalten aus Stein Waren von Menschenhand geschaffen Die beiden Kinder des Meeres waren bei den Menschen Die kamen jetzt langsam die weißen Treppen hinunter Die ernsten Bildhauer In ihren weißen Gewändern Glichen mit ihren langsamen Bewegungen Bösen Gespenstern Die Lika hielt den Atem an Ihr lief's kalt über den Rücken Die Bildhauer lauter Menschen Kamen langsam immer näher Und das arme Kind in der Porzellanschale fürchtete sich Der Triton schlug mit der Faust aufs Wasser Dass es hoch aufspritzte 5 Der fidele Triton taucht unter Stößt beim Wiederauftauchen mit dem Kopf Unter die Porzellanschale Und hebt sie hoch in die Luft Hält aber noch die Hände an den Krausenrand Die Bildhauer flüstern was und wenden sich ab Ihren Steingestalten zu Der Triton bringt wieder dieselben Fragen Wie bei den Zwergen vor Jedoch die Antwort bleibt aus Die Bildhauer hämmern an ihren Steingestalten Vorsichtig setzt der Triton die Porzellanschale Wieder ins Wasser und sagt ruhig Liebe Lika, wundere dich nicht über die Schweigsamkeit dieser Herren Sie wollen dir mit ihrem Gehammer bloß dieselbe Antwort geben Die du bei den Zwergen vernahmst Die Lika versetzte kleinlaut Ich weiß noch Glück und Heimat ist dort Wo man Tag und Nacht Künstler sein kann Da müssen wir wohl wieder weiter Mir wird hier auch so schwül Der Triton lacht Dass es im grünen Grottensaal unheimlich schallt Und fragt wild Kein Modell gefällig Wir Formen, brummt darauf ein alter Bildhauer Jetzt nur noch Menschenkörper Die verkrüppelten Wesen Namentlich die Knielosen Sind nicht mehr nach unserem Geschmack Das nimmt der Triton ganz ruhig hin Schwimmt wortlos mit der Lika durch die nächste Pforte ab In einen roten Grottensaal Wo lauter Gruppen mit Schlangenarmen in den Nischen stehen Es geht noch durch goldene, silberne, blaue und anders gefärbte Grottensäle Überall wilde Steingesellen Mit lustigen Köpfen und seltsamen Gliedmaßen Abenteuerliche, tolle Märchengeister Öfters brummt der Fischbeinige Krüppel, feine Krüppel Die Lika versteht nicht, was er damit sagen will 6 Und dann sind die beiden wieder in der freien Welt Draußen, unterm blauen Himmel Die Morgensonne lacht Und die Lika lacht mit Auf einem stillen Waldsee sind die beiden Sie freuen sich über die grünen Bäume Über die Wasserrosen Und über die weißen Schwäne Die würdevoll ihr Haupt umdrehen Um die Lika in ihrer Porzellanschale zu sehen Lika spannt wieder ihren orangefarbigen Sonnenschirm auf Am Ufer blühen dicke bunte Blumen Wilde Enten fliegen hin und her Hirsche kommen und trinken Wasser Sehen die Lika und laufen fort In die dunklen Wälder Durch die niemand durchblicken kann Es ist still Es bleibt aber nicht still Von einem Birkenhügel klingt ein sanftes Seitenspiel hernieder Und wie sie weiterfahren Ertönen in den Wäldern harte Hörner Und dröhnende Pauken Ganz in der Nähe hinterm hohen Schilf Wird eine Flöte geflötet Der Triton sagt Du, das ist ein Dudelsack Aber danach hören sie einen glockenhellen Gesang Viele Mädchen stimmen An den Ufern wird's auf allen Seiten immer lauter Geigen gesumm und Trompeten geschnatter Trommel gerassel und Hafen geklimper Musik überall Und es klingt so fein zusammen Die Lika lauscht und lächelt Und bewegt im Takte die zarten Finger Vorsichtiger bewegt der Triter und seine glitzernden Fischbeine Damit man ja die Lika alles hören kann All die vielen Jubelstimmen Die dem Morgen Guten Morgen Sagen 7 Plötzlich Auf allen Bergen ein wüstes Geschrei Alle Instrumente kreischen durcheinander Und es erscheinen die Boxbeinigen Tolle Weiblein Und noch tollere Männlein Die Musiker sind's Sie begrüßen den fidelen Triton Und die drollige Lika Mit graulichem Gejohle Wo ist die Heimat? Fragt der Triton Da wird's mit einem Male wieder still Und die Boxbeinigen singen im großen Chore Ach, unsere Heimat ist doch überall Im blanken Saale und im Stall Auf freiem Berge und im engen Tal Im grenzenlosen Weltenall Und dann springen die Sänger und Sängerinnen ins Wasser Küssen den Triton Und wollen die Lika aus ihrer Schale herausheben Aber ach Das geht nicht Die Lika ist ja mit ihrer Porzellanschale zusammengewachsen Wie die Schnecke mit ihrem Haus Großes Entsetzen Aber die Lika macht wieder ihren Sonnenschirm zu Und die Boxbeinigen beruhigen sich Tragen ihre beiden Gäste so recht behutsam ans Ufer Und spielen dort zum Tanze auf An dem können nun die beiden Kinder des Meeres nicht teilnehmen Jedoch das stört die Freude nicht Nach dem Tanze wird Wein getrunken und Rauschmusik gemacht Die ganze Gesellschaft schwimmt in Seligkeit Alle erklären der Lika Dass das Glück in der Kehle und in den Instrumenten sitze Ein vernünftiges Wort lässt sich mit diesen Leuten nicht reden Der Triton sagt bloß Liebe Lika, glaube mir Auch diese fidele Gesellschaft Teilt die Meinung der Zwerge in jeder Beziehung Und die Augen der Lika leuchteten verständnissinnig auf Wie zwei neue Sterne Acht Als das Fest zu Ende war Erklärte die Lika ihrem Begleiter würdevoll Mein Lieber, erlaube mal Jetzt will ich endlich ans Ziel kommen Das gesuchte Land muss denn doch zu finden sein Wenn du mich nicht bald hinführst So muss ich mir einen anderen Führer suchen So geht's nicht weiter Hm, versetzte der Triton Weckte mit einer dreieckigen Trommel ein paar schlafende Musiker Und bat um einen Wagen Ohne die anderen Musiker in ihren Träumen zu stören Sie schliefen nämlich Kamen die Herren bereitwillig der Bitte nach Spannten sechs Hirsche vor ein Cabriolet Und bald ging's über Stock und Stein in eine andere Gegend Die Lika kriegte Angst bei der schnellen Fahrt Denn sie saß in einer Schale von allerfeinstem dünnstem Porzellan Auf einem großen, runden, mit bunten Fliesen bedeckten Platze Blieben die Hirsche dampfend stehen Und aus dunklen Wolken Kam ein aufgeblasener Luftballon herunter Die Lika schlug die Hände überm Kopfe zusammen Aber die Boxbeinigen setzten sie mit ihrer Porzellanschale in die Gondel Halfen auch dem Triton hinein Und fort ging's Hinauf in die dunklen Wolken Das war eine Fahrt Die Lika war ganz sprachlos Der Ballon fuhr durch die Wolken durch Und kam in den hellen, blauen Himmel Drei Bucklige kletterten an den Gondelstricken empor Und drüben stieg ein riesiges Purpur-Gebirge so hoch ins Blaue, dass man die roten Spitzen oben nicht mehr sehen konnte Aber was anderes sahen die Kinder des Meeres Lange Männer mit furchtbar langen, schmalen Flügeln Die Flügelmänner flogen an den Purpur-Felsen herum, wie Schwalben vor ihren Nestern herumfliegen Was sind denn das für Kerls? Frug die Lika Und die drei Buckligen riefen oben unterm Luftballon Das sind die großen Dichter Na, die Dichter waren ganz freundliche Herren Sie empfingen die schnurrigen Gäste wie alte Bekannte Hoben sie aus der Gondel Und brachten sie durch ein rundes Fenster in ihre Felsenwohnung Der Triton legte sich gleich auf einen molligen Diwan und stopfte sich einen Chibuk Die Lika setzte man auf einen fünfeckigen Fenstertisch Von wo aus das gute Kind eine prächtige Aussicht über kunterbunte Wolkenbündel genoss Keilförmige Schatten und Sonnenstrahlen huschten vorüber Also jetzt, sprach Lika, an ihre Porzellanschale klopfend Soll mir endlich der richtige Weg zur Heimat mit dem Glück gezeigt werden Bitte, sprechen Sie, meine verehrten Herren Die Dichter erkundigten sich tief ernst bei dem Triton Nach dem, was das resolute Kind wissen wollte Und dann hub der Älteste der Dichter also an Für diejenigen Weltbewohner, die Laien und keine Künstler sind Bedeuten die Begriffe Heimat und Glück etwas anderes als für uns Künstler Das Laienvolk verbindet eben mit den einzelnen Worten völlig andere Geschichten Das geht uns natürlich nichts an Laiensache bleibt Laiensache Wir Künstler aber nennen die ganze Welt unsere Heimat Und finden überall dort unser Glück Wo wir nach unserem Geschmack leben können Das Land, das du suchst, brauchst du also nicht mehr zu suchen Denn du bist ja schon da Du willst doch Künstlerin werden, nicht wahr? Ich möchte, erwiderte schüchtern die gute Lika Gern eine Künstlerin werden Das freut mich, sprach der Dichter Freut mich sehr Ich hätte dich auch im anderen Falle zum Fenster hinausgeworfen Aber, schrie erschrocken die Lika Meine Porzellanschale wäre dann doch in zwei gegangen Wir Dichter sind, fuhr der alte Herr unbeirrt fort Ebenfalls Künstler Außerdem haben wir noch die Verpflichtung Weise Gedanken zum Ausdruck zu bringen Namentlich kommt es uns zu Jegliche Einrichtung der Welt im besten Lichte zu zeigen Und alle Schattenseiten nach Möglichkeit zu erhellen Der Triton lachte leise Auf seinem molligen Divan Und blies wirbelnde Tabakswolken in das stille, hochgelegene Dichterzimmer 10 Kluge Lika Merkst du nun bald was? Also der Triton? Die Lika sagte Oh ja, ich merke, dass die ganze Reise eigentlich überflüssig war Denn was ich suchte, ist ja da Unsere Heimat ist ja überall Und das Glück kommt ja beim Schaffen So klug, um das alles zu begreifen, bin ich schon Wo aber lerne ich das Schaffen? Scharf Versetzte beim Flügelputzen ein jüngerer Dichter Ordentliche Künstler lernen überhaupt nichts von anderen Sie probieren einfach und können dann was Ach so, flüsterte nun die Lika lächelnd Da werde ich Erinnerungen aus meinem Leben schreiben Das kann ich bereits Die Dichter verneigten sich respektvoll Und begrüßten in dem Porzellanmädchen die neue Kollegin Empfahlen ihr aber, zuvörderst ins Riesenreich zu fahren All wo für Dichterinnen und Erinnerungskunst sehr viel Platz vorhanden sei Die Lika sagte nicht nein Und so ging's schnurstracks ins Riesenreich Die höflichen Dichter brachten ihre beiden Gäste schleunigst in die Hinterzimmer Und von dort in eine düstere Höhle, die nur von Fackeln erleuchtet wurde Unten plätscherte Wasser Da setzte man die beiden hinein Und bald schwamm der Triton Die Porzellanschale wieder vor sich herschiebend Durch einen matt erleuchteten Höhlenfluss Das Wasser rauschte sehr Es rauschte immer stärker Immer schneller schoss es dahin Bald merkte die Lika Dass sie sich in einem reißenden Strome befanden Wir sind in der Wasserrutschbahn Brummte der Fischbeinige Hob die Porzellanschale ein bisschen höher Und dann ging's wie ein Pfeil hinab Rasend rasch Wieder hinaus ins Freie Und durch den spritzenden Wasserschaum Sahen sie Das Riesenreich Elf Ui Das saust und braust Und schäumt und sprüht feinen Wasserstaub Das Regenbogen entstehen Hinunter geht's in gerader Linie Zum dunkelblauen Meere Und was sieht die Lika? Riesen sieht sie drüben auf den Inseln des Meeres Die Riesenköpfe ragen hoch in die Wolken Und bauen tun die Riesen Paläste bauen sie mit blitzenden Türmen Erkern und Säulenhallen Alles funkelt und glüht und zuckt Und sticht in lodernd brennenden Farben Denn alle Bausteine sind natürlich echte Edelsteine und Diamanten Riesige Die Lika jauchzt Ihre Haare flattern Ihre Kleider flattern Und das Wasser stürzt polternd Große Wogen rauschend Mit dem Triton Der die Porzellanschale geschickt hoch über seinem Haupte hält Ins blaue Meer Das war eine feine Fahrt Ruft die Lika Als sie unten sind Die Purpurgebirge liegen schon weit hinter ihnen Denn die Wasserrutschbahn fährt schnell dahin Wie eine Kanonenkugel Willst du nun, fragt der Triton Auch die Riesen noch einmal fragen Wo deine Heimat mit deinem Glücke ist? Das ist wohl, erwiderte die Lika Nicht gerade nötig Denn ich weiß ja schon Dass unsere Heimat und unser Glück bloß dort ist Wo wir ungestört Künstler sein können Hübsch wär's aber doch, wenn wir frügen Wie machen wir das? Likas Führer steuert der nächsten Insel zu Wo das ganze Ufer aus hohen Säulenhallen besteht Dort klingelt er an einem dicken Strick Und bald erscheint eine kolossale Riesentrompete in der Luft Wieder werden die alten Fragen gestellt Wo ist unsere Heimat? Brüllt der Fidele Bauen Tönt's aus der Trompete zurück Wo ist unser Glück? Fragt er dann Und abermals kommt's aus der Trompete heraus Bauen Siehst du Sagt da der kluge Meermann Die Riesen meinen ganz genau dasselbe wie die Zwerge Jetzt weißt du doch endlich, was du wissen willst Es war nicht leicht, dir die Geschichte klarzumachen Deine Heimat hast du also gefunden Nun schreibe deine Erinnerungen Damit du auch glücklich wirst Ich danke dir Sagte freundlich das gute Porzellangeschöpf Gib mir nur das nötige Papier und einen Tintenstift Ich will gleich glücklich sein Der Triton zieht das Gewünschte aus seinem Rucksack hervor und gibt es hin Der Himmel ist blau Das Meer ist blau Der Triton taucht unter Die Lika schreibt ihre Erinnerungen unter ihrem orangefarbigen Sonnenschirm 12 Feierlich türmen die Riesen einen edlen Baustein auf den anderen Heften die großen Diamanten ordentlich fest Messen und zeichnen und rechnen Bauen Palast an Palast Das alle Inseln im Riesenreich immer herrlicher glänzen und glitzern Wie Kronen Wie ewige Kronen Schiffe kommen und bringen neues Werkzeug Unzählige neue Stoffe Silber und Glas für die Kuppelbauten Gold für die dicken Wetterfahnen Die weiten Säulenhallen Die Terrassen mit ihren spiegelnden Fliesen Die Treppen mit den offenen Pforten Fassen die hohen Inseln so ein Als wären's Juwelen Aus den Turmlaternen leuchtet's wie aus glücklichen Augen Und alles scheint weit aufgetan zu sein Frei Sonnendurstig Die Lika sitzt in ihrer Schale Schaukelt im Meerwasser neben einem großen siebeneckigen Turm Schreibt aber so emsig an ihren Erinnerungen Dass sie das Schaukeln gar nicht bemerkt Der Triton bringt dir einen neuen Tintenstift Und meint schmunzelnd Es ist nur gut, dass du wie alle echten Künstler von der Luft leben kannst Sonst würdest du vielleicht nicht ganz so glücklich sein Doch, sagt sie Ganz so glücklich Na, na, tönst zurück Möwen schweben vorbei Weiße Das Meer ist blau Der Himmel ist blau Und die Lika schreibt Der Triton plätschert im Wasser herum Und spielt mit dicken Lachsen Finis Hierüber sprachen wir vieles Die alten Ägypter setzten mit vielem Eifer ihre Kunstanschauungen auseinander Es würde zu weit führen Und die Zahl der weißen Mäuse vermehrte sich derart Das die Wände Das die Wände Meinte das lebhaft Glaubst du, fuhr er nun fort, dass du gleichzeitig noch was anderes sein kannst Etwas, von dem du augenblicklich nichts weißt Ich bejahte das ebenso lebhaft Denn die Nilpferde Die zugleich alte Ägypter waren Schienen mir allein schon Beweis genug zu sein La Papi sagte jedoch triumphierend Siehst du, so weit wollten wir dich haben Wer weiß, was wir außerdem, was wir jetzt zu sein scheinen, noch außerdem sind Wir sind eben höchstwahrscheinlich ebenso kompliziert wie die Welt Und diese Erkenntnis unserer selbst ist fast ebenso wichtig als die Erkenntnis der Welt Und darum kannst du wohl annehmen Dass diese weißen Mäuse auch nicht bloß das sind, was sie zu sein scheinen Und darum Und darum Tönte es nun aus tausend Mäusekehlen Und ich sah, dass jede Maus auf den Hinterbeinen saß Was urpassierlich wirkte Und darum schloss nun La Papi Gib mir ein paar deiner Geschichten Die ich den Mäusen vorlesen möchte Ich tat natürlich sofort, was er wollte Wir setzten uns auf weiße Pelzsessel, die jetzt neben uns standen Und La Papi las den Mäusen vor Während ich in aller Gemütsruhe eine Zigarre rauchte Ende von Abschnitt 72